360 küsst die Händ, es werd Zeit, mit Musik verwendt. Es spülen für eich die Sechzehner Buam. Und da quetschen an die. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Odern sind schon von heit. Das Wienerlied geht sicher nicht verloren. Der Patrick spielt die Harmonika. Der Klausi zupft auf der Gitarr. Alles Backe spülen wir noch den Wiener Scharr. Die Quetschen klingt heit super fein. Die Kontra pumpert hinterdrein. Und das Gsangle klingt jetzt auch schon recht human. Drum, Leideln, grüß eich, servus, küsst die Händ. Es werd Zeit, mit Musik verwendt. Es spülen für eich die Sechzehner Buam. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Odern sind schon von heit. Das Wienerlied geht sicher nicht verloren. Jawohl, grüß eich Gott. Heute mit Publikum. Grüß eich. Herzlich willkommen. Schön, dass ihr da seid alle. Das muss leiser auch noch dran, ne? Ich weiß ja nicht. Das hätte man vorher machen können. Ja. Kochbüdel um, oder wie nennt sich das? Grüß eich, servus, küsst die Händ im Hause Eibesthal beim Patrick daheim. Nicht nur die Sechzehner Buam Pawlatschen, sondern heute mit Special Guest. Wie sich das ja spontan in der letzten Pawlatschen ergeben hat. Ja, da wieder mal, wieder mal, schon das zweite Mal. Ja, richtig. Das zweite oder dritte Mal schon, nicht, oder? Zweite Mal. Zweite Mal. Ja, ja, ja. Er muss halt viel zahlen dafür, dass er da dabei sein darf. Das ist mir wert, das ist mir wirklich wert. Ja. Wie soll man dich jetzt begrüßen? Quetschen Andi oder Andreas Christiner? Na, eigentlich Andreas Christiner, ja. Ja, Christiner. Christiner. Christiner, ich sag immer Christiner, ja, gell? Die meisten sagen Christiner. Ja, Christiner heißt er. Christiner. Christiner. Also ich sag immer Christiner. Ja, ja, die meisten. Also in diesem Sinne, herzlich willkommen beim Patrick daheim. Es freut mich. Herzlichen Dank für die Einladung. Ich freue mich wirklich und ich freue mich, dass ich euch wieder mal sehe, natürlich. Privat ist ja der Andreas öfters bei mir so. Ja, ja, wir wohnen ja nicht so weit auseinander, ne? Ja, ja. Zwei Weinviertler, zwei zugekraste Weinviertler. 10 Minuten, gute 10 Minuten, sag ich jetzt. Kommt drauf an, wie schnell du fährst. 10 Minuten geht's ja aus, ja. Die Schlabfahrt, die ist halt so eng. So, jetzt bin ich. Ich komm gleich, ich muss mir was holen, etwas. Hol dir was, was hast du denn vergessen? Ja, egal, aufpassen auf die Kabeln, gell? Wir sind nämlich, es ist ja so, wir haben uns rechtzeitig eingefunden und haben, ui, es tüchert für die Harmonika. Es tüchert für die Harmonika. Ja. Ja, das ist ein wunderbaren Parkettboden, nicht? Wie die Hundedecken ist das, gell? Nur halt für die Harmonika. Naja, ja, eigentlich mehr für den Boden, aber. Naja, ist ja wurscht, ist ja wurscht, ja. Nein, ich würd sagen, wir haben rechtzeitig haben wir uns eingefunden, dass wir uns da alles aufbauen können, vielleicht sogar ein Sendungskonzept sich überlegen können. Null, null. Der Punkt war der, der Patrick hat einen Schweinsbraten gemacht. Ja. À la Bonheur. 2,5 Kilo Bauchfleisch in den Ofen gehauen. Ja, die Hälfte haben wir gebrockt, nicht? Also ich bin gekommen und ich sag auch gleich, warum ich von Haus aus eh gleich ein bissel zu spät gekommen bin als ausgemacht, aber das kommt dann, kommen wir noch. Einen guten Grund hat's gegeben. Auch für uns alle einen guten Grund. Ja. Auf jeden Fall, ich bin gekommen, hab einmal alles hingestellt, dann haben wir uns in den Schweinsbraten, haben wir mal einen geraucht. Genau. Da haben wir geraucht, ein Bierl getrunken, dann haben wir uns in den Schweinsbraten reingezogen. Dann haben wir wieder einen geraucht, dann haben wir geplaudert und dann haben wir gesagt: Scheiße. Es wird eng. Es ist gleich soweit. Und es war noch nichts aufgebaut. Deswegen heute vom Licht her ein bissel, Patrick ist ein bissel weißer als ich. Du bist im Zentrum, schaust gut aus, das passt. Bei uns ist das so relativ, aber ja, mein Gott, nein. Mein Gott, nicht zu weiß. Du, ja, na ja, du bist halt da recht nah beim, da kann man doch die Temperatur einstellen bei dem Licht, oder? Nicht? Bei dem glaub, nein, bei dem nicht. Bei dem nicht? Oh, ja, irgendwas schon. Nein, das ist das erste gewesen. Nein, kann man nichts machen. Schauen wir mal, wer weiß. Nein, bei dem da, nein, da kannst du nur auf und an. Da kannst du auf und an, das war's. Na gut, wichtig ist, dass es aufgedreht ist. Lass stehen, Patrick, lass stehen. Tu dich nicht, tu nix herum, bitte. Wart, das tun wir sofort. Moment, so, Kamera kommt raus, Moment. So. Oh, so. Vielleicht ist das so jetzt besser. Da seht's, wie wir arbeiten. Ja, ja. Jawohl. Schau, da haben wir auch professionellste Beleuchtung. Richtige Studiobeleuchtung, wo habt's denn die? Alter, Moment. Ja, hat's euch noch. Ist die auch vom Müller-Licht, was der Zampo her hat? Ja, genau. Ja, professionell. Mach das so. Ich glaub, es ist vielleicht besser so jetzt. Du, ich weiß nicht, das kann ich erst sagen, wenn du da sitzt. Ich sitz schon wieder da. Warte, muss ich wieder umstellen auf. Ist besser, bin jetzt finster wahrscheinlich ganz, ne? Na, super, Patrick. Na, wirklich. Besser. Wirklich Welt. Ja, super. Weniger. Absolut Welt. Absolut Welt. Ich hätt vorgeschlagen, während du einen Wein einschenkst oder anbottelst. Ich anbottle einmal. Sag einmal, was es gibt, dann schenkst du ein, weil kann ich dann schon. Weinviertel DAC vom Weingut AD Graf aus Pullendorf, Heide und Löss. Hab ich schon öfters getrunken. Ein feines Tröpferl. Ist schon. Jawohl. Jawohl. Aber dass wir so undiszipliniert sind. Ne? Wenn einer kommen, alles gestanden, alles mit, alles mit. Und wir haben eingefressen, geraucht, gesoffen, ja, das ist deins, das ist meins, ja. Hast du das Foto vom Bratterl? Ja. Weil nur erzählen, wir müssen einer schon Ach so. den Mund wasserig machen. Ja, warte mal, da muss ich jetzt. Ich hab dem Klaus extra schon geschickt, die Vorbereitungen vom Bratterl, wie er vorher ausgeschaut hat. Ja, Wahnsinn, das ist ja Wahnsinn, was ich alles machen muss jetzt da. Ja, ja. Ja, er macht das schon. Ach so, da hab ich's ja noch gar nicht. WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp. Das ist ein Wahnsinn. Ja. Wo haben wir den? Ich hau den Wein wieder in den Kühler. Ja, ja, ja. So, pass auf. Das weiterleiten. Das war, Entschuldigung, das ist der Schweinsbraten. Das ist ein Wahnsinn. Ich hab grad gedacht, ja. Ja, so 1,5 Kilo Schweinsbraten zu dritt ist ja gar nicht. Ja gut, wir haben ja nicht aufgegessen. Na, 2,5 Kilo waren's und das ist mehr als die Hälfte weg. Na ja, gut. Ja, also ein wirklicher Gegner war's ja nicht. Und ich muss ehrlich sagen, ich hab auch nicht nachgelassen heute. Also. Ja, brav hat er gegessen, der Patrick, brav. Ein bissel haben wir rein. So, pass auf, das dauert eh ein bisschen um. Und dann mache ich endlich eine Begrüßung von unseren Pawlatschingers. Heute gibt's einige Dinge ja auch neu zu sagen, zu erwähnen und so weiter. Und daher sind wir ein bisschen, naja, im Zeitdruck sind wir nicht, oder? Nein. Aber halt, ja, ja, es gibt was zu tun. Und jetzt trinken wir mal was an. Jetzt trinken wir endlich einmal ein Schluckerl, nicht wahr? Ladies and Gentlemen, we proudly present Achtel. Was haben wir gesagt? Ich hab da nicht zugehört. Ich hab nur gehört vom Adi, aber was ist das für einer, haben wir gesagt? Heide und Löss. Grüner Veltliner DAC. Veltliner DAC. Muss ich öfters. Ja, sehr gut. Sehr, sehr. Quod erat demonstrandum, was zu erwarten war. Und in Pullendorf war ich ja erst letzten Samstag, da war ja der berühmte Pullendorfer Advent, der ist so in einer Kellergasse. Sehr, sehr schön, sehr empfehlenswert, aber auch wirklich sehr viele Leute. Und von da kommt dieser Wein her, aus Pullendorf, vom AD Graf. Weltklasse, Weltklasse Wein. Ich darf herzlichst begrüßen jetzt einmal vorweg natürlich alle Pawlatschingers, alle, die zuschauen, ganz große Freude, wie stets, wie immer. Und dann ganz kurz durchgehen bei unseren Pawlatschingers, die auch kommentieren in der Chatleiste. Der erste war der Raffi. Wie immer. Jawohl. Nein, ja, nicht wie immer. Fast immer. Fast immer, aber er ist immer gut dabei. Immer. Der Raffi, der Matthias Mariacher, Michael Unger, der Maiki. Maiki, freut mich voll, dass wir uns sehen bei der Nachtwächterwanderung. Ja, auch das müssen wir dann nochmal reinhauen. Jawohl. Musikraum ist da, der Itchy Bubbles. Ja, der Franz halt, nicht? Rudi Korbes, jawohl, Landtagsstürmer Markus, die Chrissy ist dabei, Marion Gregelstein, Geri 1.0, Markus Pristonik, jawohl, Maba, was haben wir noch? Die Karin, Peter Voigt ist wieder dabei, ganz großartig. Ja, ist sich doch ausgegangen, das freut mich besonders. Freut mich voll. Super. Ich hab natürlich an dich gedacht, also an euch, an Peter und Nicole hab ich gedacht, weil wir haben ja gekriegt, damals, wie wir in Wien waren, haben wir ja gekriegt, jeder so eine Dosen mit Nürnberger Lebkuchen. Lebkuchen, ja. Elisenlebkuchen, glaub ich. Ja. Hast du noch einen leicht? Nein, ich muss einmal. Na, weil du hast gesagt, du hast deinen schon zusammengefressen. Warte, da muss ich einmal schauen. Und ich wollt meinen, weil ich mir dacht, ich heb das auf für Advent und Weihnachten, ne? Und ich wollt ihn heute mitbringen, weil das wär ja optimal gewesen. Ja, ja. Wissend, dass der Patrick sicher kein Dessert vorbereitet. Ja, ja. Ganz klar. Ist noch was da? Nein. Ja, so wie du magst. Ich kann euch die Dose zeigen. Super. Beweisfoto. Von dem haben wir total. Köstlich, sag ich euch. Von dem haben wir. Danke, Peter. Köstlich. Na, und ich wollt's mitbringen, ne? Ich wollt's mitbringen für heute und hab ich natürlich vergessen, genauso wie das Stativ, aber das ist wieder eine andere Geschichte. Wir haben ja ein Stativ. Ja, eh, alles da. Schau, die Hette tut grad Vanillekipferl nutzeln. Jawohl. Das Stativ ist noch vom Opa. Ja, und steht. Und steht, und steht. Fritzl Statkus ist am Start, der Christoph Acker, jawohl, mit dem haben wir heute auch schon telefoniert. Jawohl. Der Harry Schneller-Fonte, na, da muss man natürlich sofort. Ich hab eine Riesenfreud, so eine Freud hab ich. Jawohl. So eine Freude haben wir, gell? So eine Freude haben wir. Der Markus Volker, große Freude. Ah, dabei einmal. Momo M ist am Start, All My Stuff. White Cat, jawohl, Markus Pristonik. Ulrich. Ja. Der Welt. Franz M. Raffi, wart, jetzt weiß ich nimmer, der Julie 67, schau. Julie hat sich eingehaut. Julie is aa da. Julie, servus. Super. Christoph Radauer. Munro aus Thailand. Grüß dich Gott, Munro. Das ist immer eine große Freude auch, dich zu sehen. Genauso wie den Werner Wichtig, Maggie Pemberton. Jawohl, na, der Bernd Roh is da. Na, Dubbed Red. Na, heut is aber der Ralf von Wondratschek, lauter Brenner, das sind lauter Fans von dir. Heut steppt der Bär, hä? Heut steppt der Bär. Bist du narrisch? Heut steppt der Bär. Mal mitschauen, ja, Wahnsinn. Ja, nee, geht, da siehst du auch schon nix mehr, gell? Ja, Daniela Schlegel, unsere Brennschebesser. Ja. Unsere Brennschebesser, die Pawlatschis, die is auch dabei. Ja. Monika Neumeier, grüß euch aus München. Servus, Monika. 14 für Ferni 44, grüß euch, Burma. Servus, 14 für Ferni 44. Für Ferni. Für Ferni. Für Ferni. Für Ferni. Ja. Und das musst du ja so drauf haben. Ja, ja, musst so drauf haben. Philipp Zach ist dabei. Rudi Weiser! Jawohl. Rudi Weiser aus Natschbach, jawohl. Wildcat natürlich. Schau, Franz M. sagt schon, Klausi trägt schon die neue Leiberl-Kollektion. Ja, müssen wir schauen, müssen wir schauen, womit wir anfangen. Ja. So, jetzt geh ich, jetzt geh ich. Maria Nutz. Maria Nutz, grüß dich. Maria ist auch da. Hat die Achtel rein. Hat die Achtel rein. Und dann gibt's noch den M. Der M und heißt Servus Burm. Nein, M, steht gar kein Name dabei. M ohne M. Ah ja, wirklich, ja. Gell? Ja, ja, stimmt. Was da alles gibt, aber auf jeden Fall M, Servus. Steht kein Name oben. So. Ja. Passt auf, Leute, womit fangen wir an? Ist der Munro heute gar nicht in Bangkok? Nein, heute ist mir sofort, hab ich das richtig gesagt, in Thailand. Wer ist die oder der M ohne Ohne Namen. Ohne Namen. Namenlos. Nameless. Dass das auch gibt, dass da überhaupt was Ja, nein, nein, was es Vielleicht ist es eine Sie. Ich weiß es nicht. Vielleicht. Ja. Aber Servus, Burm. Geht nur mehr da. Ja, ja, 26. Aber welche nicht? Na, viele dran aber dann an, starten sie Eben, ja, selber wieder ja. Die Besten sind da. Jawohl, geht schon wieder, ne? So. Weil, eh klar. Kleinen Schluck nehmen. Bei mir geht Bei mir hängt's aber noch. Bei mir hängt's auch. Naja, es dauert ja, bis bei euch noch. Ein bisschen, ja, ja. Jetzt müsst ihr ein bisschen Entspannung zeigen. Ein bisschen Entspannung. Jetzt, jetzt, Ich bin völlig entspannt, jetzt geht's wieder. Patrick, was haben wir für einen Schnaps? Weil jetzt brauch ich einen Schnapsel. Weil das ist gleich, ich mein, wie lang ist die Sendung jetzt gerannt? 5 Minuten? Na, 10 Minuten, ja, sagen wir mal. Vielleicht, ja. Ja? Sowas, ne? Und schon der erste Kollaps, aber natürlich der IT-Klausi. Aber der Ralf von Wondratschek schreibt schon, jawohl, weiter geht's. Jawohl. Das ist ein Wahnsinn. Patrick, wir brauchen einen Schnaps. Kein Licht, kein Ton, wir kommen schon, jawohl. Wieder ein Wahnsinn. Wieder ein Wahnsinn. Ihr könnt euch gar nicht vorstellen, was ich da immer durch, was ich da immer durch. Aber ich war ruhig, gell? Ich wär sofort damit. Ja, ich hab da zwar ein Handtuch geholt und die Schweißperlen, aber dann, das ist schon gegangen. Aber sonst warst du ruhig. Keine Schimpfworte. Nein, er war ganz ruhig, aber nur weil der Andreas heute da ist. Nein, ja, nein, sonst kenn ich ihn anders. Meine Persönlichkeitsentwicklung. Nein, ich hab schon zuerst. Ich hab den Schatz gesagt. Erinnern. Schatz hab ich sicher nicht gesagt. Ich hab sicher gesagt, Scheißdreck, den elendige Klumpert. Hochkonzentriert hast du das jetzt wieder super hingebracht, muss ich schon sagen. Ja. Ja, was denn? Muss ich einen Schluck nehmen? Ja, nimm mal, Patrick braucht einen Schnaps. Der Jürgen Nawrath, ich bin auch da. Das wissen wir. Jürgen, das wissen wir. Jürgen, ja, das Und das können wir sogar beweisen, weil dem Jürgen müssen wir jetzt ein bisschen ins Gewissen reden. Schaut her, der hat schon geschickt, der Büdel. Wir haben gar nicht gefragt, ob wir das veröffentlichen dürfen, aber wir Ich hol dir mal Hol einen Schnaps. Ich hol dir mal. Ja, das brauchen wir jetzt. Hol mal einen Schnaps. Schau, das war schon vor einiger Zeit, hat der Jürgen dankenswerterweise und erfreulicherweise hat er gesagt, da, schau, ich bin schon online quasi und ich warte. Aber, was wir sofort natürlich kritisiert haben, Jürgen, ich mein, wie weit glaubst, kommst du mit einem Sektstifterl? Ja, weit nicht. Ja, jetzt wird also bis zur Unterbrechung durch die. Ja, das kann sein. Ja, ja. Aber wie weit? Weil der Jürgen hat normal immer einen guten Wein zu Hause, das weiß ich. Ja. Einen Burgenländer Wein, weil er ist ja ursprünglich, er hat ja lange im Burgenland gelebt, er hat immer einen guten Wein daheim. Deswegen hat's mich heute auch umso mehr gewundert, dass er da ein Sektstifterl stehen hat. Ja. Und ich mein, wir freuen uns voll, weil das erhebt ja quasi die Wertigkeit der Sendung, weil er sagt, nein, da muss ich schon einen Sekt trinken. Ne? Ja, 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 ja. Das ist toll, aber ich mein, bitte, Tag, natürlich, wir appellieren alle drei an dich. Jürgen, bitte, mach da eine Flaschen Wein auf. Genau. Bitte, sei so gut. Das ist ein Wahnsinn. Hab ja Stil, hat er geschrieben. Ja, klar. Und wir haben Hunger. Schaut, und jetzt nur, dass ihr seht. Schaut, das, ja, wo tut es hin? Das ist der Schweinsbraten. Ja. Ein Stickerl halt davon. Viel eh nicht. Viel eh nicht. Der letzte Rest sogar. Das letzte, was er noch außer da hat. So. Ist gescheit. Boah, jetzt brauchen wir einen Schnaps. Da ist aber nicht viel da in dem Flascherl. Gell? Das haben wir nicht gekriegt. Das ist in homöopathischen Dosen zu genießen. Ja, und vor allem das letzte Glasl, ne? Wickys Nussschnaps von der Principessa. Der ist ja sehr gut, den habe ich auch schon genießen dürfen. Der ist wirklich sehr, sehr gut. Weltklasse ist der. Warte, ich mach mal sofort. Ja. Was ich da. So. Schau mal, ob er gut eingeschenkt hat. Ich find das so großartig. Kamerakind. So großartig. Klaus ist bei der Arbeit. Eins, zwei oder drei, ne, war das immer, oder? Ja, richtig. Bei der Sendung Eins, zwei oder drei. Eins, zwei oder drei. Ja, da war immer das Kamerakind. Andreas, bitte schön. Also, warte, ich muss jetzt wieder umschalten. Da schaut's dann immer arg aus, weil das dann natürlich herumfliegt. Weil du brauchst eine Hand frei. Ja, halt, danke schön. Er braucht eine Hand frei. Ja, warte mal. Bitte schön. So. Hantieren muss. Dabei wollte ich eigentlich nur ein bissel Musik machen in meinem Leben. Ja. Sehr zum Wohl, Prost, danke. Also entschuldigt unseren kurzen IT-Ausrutscher, aber solange es wieder in den Griff worden ist, ist ja eh quasi alles in Ordnung. Prost. Daniela Schlögl, danke. Hervorragend. Daniela. Und das passt jetzt aber voll ins Weihnachtliche, gell? Ja. Ich meine, ich sag immer das ganze Jahr, aber jetzt, ja, jetzt passt er richtig. Jetzt passt er richtig. Jetzt passt er richtig, ja, vorher passt er, aber jetzt passt er richtig. So ist es, ja. Herrlich. Und beruhigt ein bisschen die Nerven. So. Ja. Ah, wir sind wieder online. Auf dass der Stream bleibt. So. Die nächsten Stunden. Der Christoph Acker fragt eh schon, von wem der Teller war, der da fotografiert ist. Ne, wahrscheinlich vom Klaus. Nein, das war der Servierteller, das waren die Reste, die überblieben sind. Der Servierteller, ja. Ja, ja. Ja, ja. Das ist schon nobel bei uns. Bei uns ist schon nobel, ja. Wirklich knusprig, war sehr gut. Ah, die Krusperl. Ui. Ja. Der Bernd, Nutella im Glas. Ja, schaut fast so aus, gell, aber ist wirklich gut. Boah. So, und jetzt, wir müssen ein bisschen den Terminplan einhalten. Konzept einbringen. Das Konzept, ja. In die Sendung, nicht? Also erster Teil, ganz wichtig, ja, ganz wichtig, weil am nächsten Samstag haben wir ja schon unsere Nachtwächterwanderung nach Ottakring. Eine exklusive Pawlatschen, also Pawlatschisti-Veranstaltung, wo wir eben mit Gerhard Spitz, dem Nachtwächter von Ottakring, durch Ottakring spazieren, um also 13:30 Uhr, eine Führung, ja, drin, genau. Da kriegen wir so eine kleine Führung, eine Stunde, eineinhalb. Und dann sind wir beim Stippert in Alt-Ottakring, beim Heurigen. Und dort werden wir was essen, was trinken. Ich weiß schon, was ich ess sogar. Ja, ja, ja. Auf Bestellung kann man eine Ente auch haben. Ente, aber ich glaube jetzt nicht mehr. Ich glaube, das ist schon bestellt. Also für die, die jetzt noch nicht reserviert haben, nicht dabei. Und wir sind eh reichhaltige andere Dinge. Also. Genau. Und wir nehmen die Instrumente mit. Vielleicht kommt auch der Andi. Vielleicht kommt auch das Instrument mit. Ja, wer weiß. Mal schauen. Und machen uns dort einfach einen gemütlichen Nachmittag. Also es sind so maximal 20, 22 Leute. Ja, ungefähr. Und ich glaube, 16 sind wir, das heißt, ein bissel ein Platz ist noch. Ein paar Platz also, wird keine Massenveranstaltung, ist ganz klar. Die Kosten halten sich im Rahmen, ich weiß noch immer nicht, aber ich glaube, nicht einmal ein Zehner kostet der Nachtwächter und dann muss man fressen, saufen und so weiter. Also, genau. Und wie gesagt, wir wollen ein bisschen so ein Pawlatschisti-Erlebnis machen, sozusagen dem Fan nahe sein. Ja, ja, ja. Auch wichtig, ja, nicht? Ich meine, sind wir bei Heurigen eh nie, nicht? Wir sitzen immer noch dazwischen, aber ihr wisst schon, was ich meine. Rudi Weiser fragt etwas sehr, sehr Wichtiges, wo der Treffpunkt ist, und zwar in Ottakring. Aber du plauder nicht, du redest ja einen Blödsinn oft. Nein, gar nicht eigentlich. Ach so, ist der. Beim Achille. So, warte mal. Was hat der heute? Nein, nein, gar nicht. Schau, ich mach das ein bisschen kleiner, dass man sieht sie. So, schaut her, da steht es drin. Am 3.12., also jetzt am Samstag, ist das Ganze um 13:30 Uhr, treffen uns beim Achillon. Das ist ein Grieche, das ist die ehemalige Kornhäusl-Villa in Ottakring, Ecke St. Leitengassen, Ottakringer Straßen. Man kann auch sagen, die Endstation von der Linie 44. Dort ist es. Und dann, seht ihr, 15 Uhr, also eineinhalb Stunden, sowas dauert das Ganze. Und um 3 sind wir beim Stippert. Und dann machen wir eben dort gemütlich Essen, trinken, Leute und spielen natürlich ein bisschen Lieder dazwischen, machen unser Hetz, machen unser Gaudi. Und aufgrund der Größe des Publikums sozusagen wird das ja ohnehin eine recht überschaubare, gemütliche Geschichte sein, wo wir alle miteinander plaudern können und eben ein paar Lieder spielen können und so weiter und so fort. Da habt ihr die Nummer, die müsst ihr euch jetzt runterschreiben, weil einblenden kann ich es gar nicht. Soll ich es einblenden? Nein, nein. Oh ja, blend's ein, na sicher. Nein, es ist eh da einblendet. Ach so, nein, extra, ich meine, extra, nein, extra. Man sieht's eh. Man sieht's eh, gell? Man sieht's eh. Jawohl. Schreibt sich die außer, falls noch wer will, also wie gesagt, ich sag einmal, gute vier Platzerl wären noch frei. Mehr eh nicht, weil wir ja nicht zu viel werden wollen. Das ist Punkt 1. Tät ich sagen, jetzt könnt mer mal was spielen. Jetzt könnt mer was spielen, so machen mer das. Spielen mir was, ne? Und jetzt spielen mer mir was. Müssen mer mal warm spielen? Ich muss erst, ja genau, ich muss erst. Der Raffi fragt, ob mir kalt ist, weil ich so rote Backeln hab. Was meinst denn? Hab ich rote? Rote Wangerl. Rote, warm ist mir, warm ist mir. Na, kalt ist mir nicht, Raffi. Na, warm ist mir. Ja, es ist schön angenehm warm da herin. Du, mir ist eigentlich erst ab dem Moment warm worden, wie es da geheißen hat, Stream has stopped. Ja. Da ist mir warm worden. Jetzt hingegen ist die Zeit des Schüttelfrosts vorbei. Jetzt ist mir direkt ein bisschen frisch, weil das ganze verschwitzte Gewand jetzt da durch die Kälte. Ist jetzt gekühlt wieder? Ja, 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 klar. Und jetzt wird mir kalt, ne? Ja, ja. Naja. Also wie gesagt, vielleicht find's, seid's dabei. Jawohl. Ja, die Hette kennt eh schon die Nachtwächter-Tour. Ja, genau. Ja, wie gesagt, das soll einfach ein kleines Event werden für uns Mavlatschisti. So, der Rudi Korbes meint, geht noch, wer noch nicht draußen war im schönen Lieberts. Na, sicher. Glaub ich schon. Ich kann's, ja. Ja. Patrick, du weißt, was mir sagen sollst? Ich weiß die Tonart bereits, ja. Originaltonart, weiß ich auch, ist in F wie Vater. Wir spielen's aber in D wie, ja. Du, in was spielt denn der Burgermeister von Scheiblingkirchen? Den kenn ich nicht. Na so, na, hätt sein können, dass das auch. Also, ob mich das interessiert, in was im Original ist, also mir spielen's in D. In D, ja. Und nicht in F wie Nutt. Dafür D wie Duttel tue. Also, aber das ist wurscht. So. Auf, dann, was soll denn der Andreas? Christina denken. Genau. Christina, ja. Christina. Ich hab immer Christina gesagt. Bist du bereit? Ich bin bereit. Oder denkst du noch? Nein, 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 lass mich noch einen Schluck vornehmen. Weil da könnt der Andi dann Zwischenzeit vielleicht nachschauen. Ein bisschen ein, weißt du? Ja gut, ich hab zuerst da gestehen, ich bin ja, du, das ist, ich bin ja in der Auslage. Auf das herrliche Braterl natürlich, gell, da hat man dann einen Durst. Geht schon? Ja. Konzentrier dich aufs Spielen jetzt erst. Mit einem hochfeinen Breck und einem feurigen Scheck fahrt ins Liebertstal naus der Herr Wasel, denn wo immer der Wein dort am süffigsten sein, ja, da trinkt er zum Kosten ein Glasel. Wacherlwarm ist die Luft, voller Lindenblütenduft, und die Sonn, die scheint goldig aufs Tischerl. Und ein Vogerl am Baum zwitschert lieb wie im Traum, und ein Katzel schlaft süß in ihrem Nischerl. Da macht der Herr Wasel einen kräftigen Schluck. Er lehnt sich vertraut in sein Bankeckerl zurück. Wer noch net draußen war im schönen Liebertstal, wo zwischen Bergeln stehn die Häuseln klar und schmal. Wer noch net getrunken hat dort draußen sein Glaserl Wein, der kann ja meiner Seel kein echter Wiener sein. Jawohl. Ich dachte, bevor ich mir die Blamage bei der zweiten Strophe nochmal gebe. Aber ich glaube, es ist trotzdem gut. Zwei, weißt du, welche Akkorde mir da gefehlt haben? Nein, gell? Weißt du auch nicht. Ja, oh ja, ganz ein Fis-Moll und ein Cis 7, Fis-Moll und so. Ah, naja, auf ein Fis-Moll war ich nicht gekommen. Kommst du auf ein Fis-Moll? Nein, überhaupt nicht. Was sagst du, mir fehlt ein Akkord, was kann das sein? Ich weiß nicht einmal, was das ist. Na, Fis-Moll, Fis-Moll, Cis-Moll. Na, Cis-Dur. Cis 7, ja, ja. Ja. Ja, Cis 7. Und dann aufs A. Nein, Fis und A. Fis-Moll. Jetzt müssen wir die zweite singen, weil das ich mag. Sehr gut, ja. Tut die Sonn untergehn, wird's da draußen erst schön, wann im Garterl die Lichter hell blinken, wo die Musik fein klingt. Das war ein anderer Song. Der kommt noch, ja. Ja, aber den hätt ich gesagt, das ist ein A7. Was? Und dann? Also, der schafft's, dass er mich auch durcheinander bringt. Aber das Fis, wann jetzt kommt's, weil schon so wie eingespielt, das Fis. Das weiß ich eh vorher, die Sprache. Wir haben's gleich. Leute, entspannt euch. Warte noch mal. Jetzt so kommen wir wenigstens einmal zum Üben, das ist ja das, ne? Ja. Ich kann. Ja, das weiß ich auch nimmer mehr. Das Leib, der springt mir auch noch durcheinander. Ja. Ich kann mich jetzt verspielen ohne Ende und brauch nicht einmal ein schlechtes Gewissen. Der bringt mich auch noch durcheinander. Wie wenn wir das das erste Mal spielen im Leben erst. Naja, aber naja, gut, wir hätten es ja überschummeln können, wie bei der ersten Strophe. Ja, irgendwie hätten wir es schon hingebracht, aber ich glaub, wir haben das trotzdem. Da spielen wir was anderes noch. Was ist denn noch? Aber das ist halt live, nicht? Das ist halt live. Ja, nein, das ist so. Das ist unter uns. Genau. Das ist Die Zuschauer werden schon weniger. Ja, was, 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 was? Es stürzt ins Bodenlose. Du, ich tät auch nicht zuschauen. Lass doch ihn Andi spielen, der kann das. Ja, schnell erfunden. Genau. Da bist nicht weit weg von der Wahrheit, glaub ich. Oder? Nein, da bist nicht glaub ich wieder weniger. Was, ganz rund rennt bei mir der Stream immer noch nicht. Aber ich glaub schon, bei den meisten schon. Also da passt jetzt da. Jetzt hängt er auch grad kurz wieder. Wirklich wahr? Ja, sicher grad. Ah, okay, na, aber da passt's dabei. Da ist Basleike, Bruderherz dabei. Weißt, ich bin einmal ausgestiegen. Jetzt geht's wieder, jetzt geht's wieder, ja. Ich bin jetzt einmal ausgestiegen. Ja, weil du hängst im WLAN, gell? Ja, aber das sollte man auch nichts machen, weil das der Download ist und kein Upload ist, also. Stimmt, ja, richtig. Eben, eben, ja, ja, ja. Da kann man nichts machen. Bin wieder weg, bei mir bleibt ständig das Internet stecken, Thomas Basleike. Na, jetzt. Also auch im Stream, was? Hab leider immer wieder Aussetzer. Jetzt geht's wieder jetzt. Aber wir sind schon einiges hinten nach. Aber schau, Christi sagt auch, na, Bundesinternet im Eiweißtal ist nicht das Allerbeste. Aber wir sind ja nicht zum ersten Mal von da. Also das ist nämlich. Mega sagt auch immer. Nee, was? Nein, wir sind da jetzt erst beim Beim Üben? Eine Minuten ist da, glaub ich, fast Unterschied. Ja. Ja, deswegen. Jetzt rennt's wieder. Das ist Patricks Internet. Naja. Das ist aber eigenartig, ja. Hab immer wieder Aussetzer, der Munro. Also im Stream, ja. Na, Munro, dass du keine Aussetzer hast, da sind wir uns. Bei mir ist auch immer wieder weg. Na geh. Hat mir trotzdem gefallen, sagt der Rudi Korbis. Immerhin, dank der Schied, der Rudi ist ja der Haberer. Ich mein, der ist, weißt, der kann liegen, ohne dass es Liegen als Lüge kommt. Ohne dass es weh tut. Ja, ja, der kann liegen, was er denkt. Das ist einfach lieb. Bin am Dahinschmelzen, sagt der Ikti Bubbles. Läuft leider auch bei mir unbeständig, all my stuff. Es laggt, wie die Jugend halt so sagt. Bei mir hängt's auch immer wieder, Daniel Schlegel. Das sollen wir's nochmal probieren. Probieren wir's nochmal, nein, ich probier noch, ja, aber, ja. Also, wir sind gleich wieder da. Wir sind gleich wieder da, ja. Wenn's wahr ist, also wenn's wahr ist, nicht? Drehst du an nochmal, oder? Nein, nein, ich kann da nichts andrehen, ich dreh nichts an. Dann steck ich aus, ja. Bleibt uns alle gewogen, dranbleiben, gell? Es war schön, danke für den Besuch. Gern geschehen. Wir haben uns den Rest vom Schweinsbraten war gut. Aus, aus wieder, Patrick. Steh aus wieder. Probieren wir's aus. Aber jetzt. Schauen wir mal. Mit etwas Glück, meine Herrschaften, funktioniert's jetzt besser. Versprechen freilich können wir's nicht. Wir sind gleich wieder da. Wann nicht, dann ciao, tschüss, bis nächste Woche. All my stuff, Junge. Schau, die Original Vollgasmusikanten sind dabei. Grüß euch Gott, wie geht's euch? Hier hängt's im Tab. Wiener Lieder als Rap. Na, Markus Volker, ja. Das ist aber nicht der Plan. Ab und zu ein kleiner Hänger, so ist's halt bei reiferen Herren. Ja, danke schön, Bernd Roh. Das zählt bei mir noch nicht. Bis Bayern geht's auch nicht gut. Aber wie gesagt, jetzt da, jetzt sollte es gehen. Jetzt da zumindest. Neuer Plan, neues Spiel, neues Glück. Danke schön für eure Geduld. Ich würd sagen, Patrick, ja, läuft schon wieder. Hat schon die nächste Flasche Schnaps geholt. Principessa dei Pavlacisti. Dei. Sie ist noch zu. Ja, jetzt nicht mehr. Jetzt nicht mehr. Du, mein streng gehüteter, die Ration für heuer. Was hast du jetzt? Ein Nussschnaps, ja, bitte. Nächsten. Der nächste wird auch gerissen, ne? Jetzt, wo mein Munkelein auch so schmeckt, ne, ist natürlich nochmal Halamasch dunkel bald, ne? Oh, schneller kann man. Ja, danke schön, danke schön, jawohl. Andreas auch einen? Ja, ja, gerne. Hast denn du nicht in der Klause oder hast du in Wien auch einen? Überall. Sowohl als auch, ja, sowohl als auch. Aber es ist ja überall nicht mehr viel. Der versorgt, nicht? Ja, muss ich sagen, die Daniela hat sich wirklich brav um mich gekümmert, dass ich ausreichend Nussschnaps hab, aber So, pass auf, den trinken wir mal, dann kommen wir zum nächsten. Den trinken wir dann, ja. Zum nächsten Punkt, dann musst du langsam du dann auch was aufspielen. Also müssen wir dann, spiel ich mal was auf, na freilich. Müssen wir dann sowieso dann einmal ein bisschen quatschen, bis jetzt sind wir nur im Händel, nicht? Ich meine, es So, jetzt brauche ich meine Schnauze. Ich möchte mich entschuldigen, dass das Internet hier in Eibesthal derartig bescheiden funktioniert. Dass der kein Glasfaser nicht hat. Ja, wirklich. Jawohl. Bei uns rennen ja die Wetten, wo früher das Glasfaser kommt, bei mir in der Klause oder in Wien, in Donaufeld. Angesagt ist vorbei. Also in Donaufeld kriegen wir sicher in der Klause weiß das auch nicht einmal noch. Also man kriegt zumindest eine Leerverrohrung, ne? Da kann ich zumindest, weiß ich nicht. Wenn ich es nicht kriege, kannst du zumindest, das, was denn mit dem Joghurtbecher früher? Ja, aber wir haben heute eh schon geredet. Na, Briefpost, oder wie das geheißen? Flaschenpost. Rohrpost, Rohrpost. In der Großstadt Zistersdorf bin ich natürlich, oder sind wir natürlich voll mit Glasfaser versorgt, nicht? In Wien, Donaufeld, gibt's anscheinend noch immer keins, ja, ne? Da ist das, außerdem ist ja die Einleitung der Glasfaser in diesem alten Gemäuer auch mit einigen Kosten verbunden, wenn es kommt, aber das geht schon. Ja, du, da legen wir zusammen. Da legen wir zusammen. Ja, ja, ja. Also, aber ich nehme sofort. Ich grab das selber auf, ja. Ich mach da Kernbohrung. Bist du in Übung, gell? Ja, ich bin in Übung. Du, graben und so weiter, das geht. So, jetzt kommen wir zum nächsten wichtigen. Du musst dich schon langsam ein bisschen vorbereiten. Bereite dich geistig darauf vor. Meine Lieben, ich habe schon angedeutet, warum, dass ich heute ein bisschen später gekommen bin als ausgemacht. Nicht viel, eine Viertelstunde. Ein akademisches Viertel, was aber nichts gemacht. Was eigentlich sonst einmal später kommt, fällt mir gerade ein. War eigentlich keiner aufgefallen, wenn ich nicht drüber geredet habe. Aber der Grund war der, ich war wirklich kurz davor und daher wollte ich das nicht unterbrechen. Ich habe eine Marathonsitzung gemacht die letzten Tage und habe es zusammengebracht, den Webshop der Sechzehner Buam endlich fertig zu machen. Das heißt, ab jetzt, zumindest theoretisch, ich hab noch keinen Probekauf machen können. Also, weil das sind so Testleiberl. Das ist zum Beispiel so ein Leiberl, aber das will ich jetzt gar nicht viel weiter ansprechen, weil das ja so nicht kommt, weil ich hab dann eine bessere Qualität genommen vom Leiberl und so. Aber es waren nur so Testausgaben. Ich hab da auch noch. Also das wird ziemlich genauso ausschauen, aber auch in einem besseren Leiberl. Die Sechzehner Buam Lockdown-Tour gedenken. Da ist ja die Rückseite noch viel besser. Das ist das Wichtigste. Die Tourdaten 20 bis 22. Es werden immer weniger Zuseher. Und das Wienerlied lebt trotzdem noch. Jawohl. Das ist, also das zum Beispiel. Wie gefällt dir das? Sehr gut, hab schon bewundert vorher, ja. Ja, ja, ja. Und wie gesagt, das ist ein bisschen ein dünner Stoff, jetzt haben wir gesagt, nein, wir machen das ein bisschen besser und so weiter und so fort. Und ob das Ganze wirklich so funktioniert, wie man das vorstellt, das wird uns erst das Licht zeigen. Aber grundsätzlich, also, glaube ich, also ab jetzt ist es möglich, ich hab ein paar T-Shirt-Variationen, ein Hoodie gibt's, ein Hauberl gibt's. Hoodie, ja, nehme ich selber gleich zwei, also das auf jeden Fall. Pawlatschen, Pawlatschisti-Leiberl, alles Mögliche. Schaut rein auf sechzehnerbuam.at, also unsere Homepage, und dann findet ihr Shop und dort geht's kaufen. Und ich möchte vielleicht gleich sagen, falls jemand sagt, ich will das für Weihnachten, für den Heiligen Abend irgendwie haben, ich tät jetzt einmal gefühlsmäßig sagen, dann schaut, dass wirklich allerspätestens 14., 15., 16. Dezember was bestellt, dann ist sicher da, weil man weiß in der heutigen Zeit nicht so wirklich. Merchandising, sehr fein. Andrea Wallgraf. Wir haben uns erst im Dornröschenkeller gesehen. Jawohl. Genau. Merchandising, sehr fein. Wirklich, ja, finde ich eh leiwand, ne? Das ist eine super Sache, lange hat's gebraucht und ich hab das am Marathon. Mir gefällt aber vor allem das Kontraleiberl auch gut, das schaut so aus wie früher, wenn der Drucker auslassen hat. Ja. Das gefällt mir wirklich gut. Ja, ja. Allerdings das hat was, allerdings gehört das dann wirklich auf ein schwarzes Leiberl zum Beispiel. Ja. Ich meine, es hat dann hinten ist zum Beispiel auch ein anderer, das kann man ja keiner lesen, ne? Das ist dann auch ein anderer Druck, ist ja wurscht, das ist jetzt ja nur der, aber vor allem mir ist gegangen um die Qualität vom T-Shirt selber, das zwar hier nicht schlecht ist, kostet eh genug, aber es ist, glaube ich, das andere ist, das andere ist, das hat eine höhere Qualität. Und eben, ja, ich hab mal geschaut und ich tät mich wahnsinnig freuen, natürlich, wenn ihr üppig einkauft, zum einen, zum anderen würde ich mich noch viel, viel mehr freuen. Und da wären wir wirklich ganz, ganz dahinter, das tät uns echt taugen, ja, wenn ihr zum einen uns ein bisschen ein Feedback gebt, wie es euch gefällt, oder Ideen habt für weitere Sachen, die man da machen könnte. Und wenn ihr natürlich sowas habt für uns und dann Bödeln in die Social Media Kanäle einstellt und dann natürlich uns verlinkt oder halt irgendwie sozusagen einen Kontakt aufbaut. Das tät uns überhaupt wahnsinnig taugen. So, genug davon. Zuerst noch, muss ich sagen, Agi Gassig ist da, grüß dich Gott. Aus der Donaustadt, jawohl! Servus. Hätt ich bald war Band, um Himmels willen. Was, Markus Volker, dann war ich der Testkäufer, Bestellnummer, du hast schon gekauft? Markus Volker, das ist ja Wahnsinn. Ein Wahnsinn! Wirklich? Das ist ein Leiwand. Wirklich? Du hast schon eingekauft? Ja, Wahnsinn. Schau, Marco Cinelli, grüß euch Buben. Claudia und ich schauen heute aufs Krems bei einem Glaserl Zweigelt. Ja, großartig. Bravo. Und wie ich immer sag, ein Zweigelt ist besser als ein Eingeld. Ja, oder als kein Geld, ne? Genau, ja. Zweigeld hab ich auch lieber. Also auf jeden Fall beste Grüße. So, aber pass auf, jetzt müssen wir schon noch eins sagen. Der Raffi kauft 10 Shirts, hat er geschrieben, gell? 10 hast du geschrieben, gell, Raffi? Schick dir auch, du, Munro, siehst du, das ist aber eine gute Aussicht. Soll ich die ausstellen? Pass auf, weil der Munro fragt, pass auf. Munro, wenn du was haben willst, dann pass auf, nehmen wir das, das wird Weihnachten, also, du musst jetzt länger warten, aber das ist ja exorbitant teuer, diese ganzen Geschichten auszuschicken. Wenn du was haben willst, Munro, schickst du, schaust nach, was du gern hättest, hätte ich vorgeschlagen. Ja, genau. So, pass auf, schickst quasi dann an die E-Mail-Adresse, was ich jetzt einblende. Nein, das ist die falsche. Man kann das da auch herschicken, ist wurscht. Aber da büro@sechzehnerbuam.at. Genau. Und ich tät nämlich dann sagen, du sagst, was du willst, wir bestellen das zu uns her und schicken dir das dann privat. Ich schick das privat. Nach Thailand. Weil das ist ein Wahnsinn. Mit diesen Versandgeschichten, da dreht man durch. Ja? Kann ich mir vorstellen, ja. Also grundsätzlich geht's ins Ausland. Es ist, grundsätzlich, wenn ich den Versand mach, haut's hin. Also, auf jeden Fall, es gibt verschiedene, wir haben eh pauschal. Pauschal ist jetzt gemacht, aber pauschal eben für Österreich, für Deutschland, dann für eine Gruppe an Ländern, da ist dann die Schweiz dabei, dann die anderen, das ist, wir haben uns da halt orientiert, kann man ja so sagen, Fleischleibchen, weil wir gedacht haben, na, die werden das schon richtig kalkuliert haben. Es ist ein, ich bin ja da völlige Wir sind ja da noch, Flaschen, ne, in dem Punkt. Unerfahren. Ja, aber das lernt man ja. Haben wir heute schon geredet, learning by doing, nicht? Kaffeehäferl gibt's nicht, Chrissy, aber ein Blechhäferl. So ein Emailtasse, ich mein, das wollen wir nicht nehmen lassen. Ein Blechhäferl, ein Blechhäferl hat's sein müssen. Ja, ja, Blechhäferl. Aber wie gesagt, wenn ihr Ideen habt, Feedback oder sonst was, bitte unbedingt her damit. Bitte, bitte, bitte. Und Büdeln und so weiter und so fort. Also, das war echt wirklich leiwand. Und wie gesagt, Munro, wenn du was haben willst, meld dich und dann schickt man, dann bestellen wir das einfach zu uns her, sozusagen, und hauen das dann privat in ein Packerl und schicken dir das privat. Das, ja. Genau, weil so das machen wir das. Sonst, da zahlst, weiß ich nicht, nach Thailand, das ist furchtbar. Ja, ja, das, ja. Und wenn du das jetzt zwar privat und sagst, nein, pass auf, ich hab das, dauert dann halt länger natürlich. Ja, ja, klar. Das ist der einzige Nachteil. So, gibt's nach Thailand auch Spezialpost? Nach Georgien kostet Spezialpost weniger als die Hälfte. Matti Hautamäki. Ja, so weit bin ich noch nicht. Deine Schläge ist gut, der Klausi liefert's persönlich nach Thailand. Sicher, wir machen eine 16er-Buam-Ausfahrt. Andi? Ja, wir machen ja. Als Fuhrparkmanager. Ja. Wir machen eine Tournee. Eine Tournee nach Thailand. So, wo spielt's? Da spielen wir nirgends, aber wir bringen ein paar T-Shirts. Das war leiwand. Ja. Dutch Red, ja, bei den Fleischleibchen, jetzt haben wir nicht mehr gelistet. Die sind ganz leiwand zu uns gewesen, wir haben einfach dort zu wenig Geschäft gemacht und da haben wir gesagt, du, pass auf, lassen wir's gut sein. Das hat keinen Sinn. Das ist halt in einer ganz anderen Ebene, sind uns wahnsinnig entgegengekommen mit allem und wollten uns auch, der Kettel wollte uns wirklich jetzt die von ihm gestalteten, eben was jetzt auch du anhast zum Beispiel, die Sujets und die so Sujets weiter, geben. Ja, ja. Also ganz leiwand. Und gesagt, nein, absolut nein, wir bleiben bei euch. Ich mein, da müssen wir schon sagen, da gibt's ja nichts. Und gibt's gar nichts. Ja, absolut leiwand, aber wie gesagt, da haben wir einfach zu wenig Geschäft gemacht. Und das rennt jetzt über Printful, so heißt dieser internationale Händler, sowas eh wie Shirtinator und wie das alles heißt, wie sie alle heißen, ja. Und so. Und ja. So. Gibt's ein Shirt mit dem Andi auch? Ich bin kein 16er-Bua. Der Rudi Korbes fragt völlig zu Recht, was spielt der Quetschen Andi? So, ja, jetzt einmal wirklich aber zu dir. Jetzt einmal wirklich zu dir. Absolut, zum zweiten Mal da. Warum bist du eigentlich zum zweiten Mal da? Außer weil du verfressen bist. Na ja. Ja, weil ich letztes Mal bei der letzten Bamlatschen ein bissel den Mund zu voll genommen hab und hab gesagt, ihr spielt Wiener Lieder, ich spiel Weihnachtslieder, nicht? Ja, aber anfangen tät ich heut tatsächlich nicht mit einem Weihnachtslied. Find ich gut, find ich gut. Ja, passt, ja, bin ich ganz bei dir, Andreas. Wir lassen die mal solo spielen und dann im Laufe des Abends, wenn der Nussschnaps nicht geleert, aber nein, ihr kennt ja, dann hauen wir uns schon zu bei einmal, ne? Ihr kennt ja, ja, das auch, und ihr kennt ja mitsingen, weil singen, das wollt ihr ja alle miteinander nicht hören, dass ich sing, und das ist halt, okay, das ist ja Blödsinn. Halt musikalisch, ja. Nein, aber Ich spiel wirklich, das hab ich jetzt erst einstudiert, eingelernt, können natürlich wie immer Fehler drinnen sein. Mama, bitte schau oba. Ja, net schlecht. Ja. Sehr gut, aber ja, das passt zum Wienerlied, aber der Patrick hebt den Finger. Wildcat. Jö, das is schön, Wildcat, danke. Video game controller jumps up and down excitedly. Ich find's lieb. Jawohl. Ich find's wirklich lieb. Wildcat, Wildcat, danke dafür. Dankeschön. Dankeschön. Wird natürlich net andeuten mit dem Andi, weil man das ist wirklich. Nein, das braucht man nicht. Na gut, dann spielen wir wieder mal was, nicht? Weil fürs Quatschen werden wir nicht gezahlt. In was spielst du? In C, gell? C. Ja, ja, ja. Also los geht's. Mama, bitte schau. Jawohl. Wer mitsingen will vom Publikum, da unser Tonwart. Ja, genau. Aber spielen wir gleich mit. Spielen wir mit. Du musst es eh in C spielen. Kann man mitspielen auch gleich. Ja, ja, dann. Dann ist es eh wurscht, ne? Gehen wir's an. Spielst du einen Refrain? Alle Strophen auch? Einleitung. Einleitung. Kann ich gar nicht. Ja, eben. Strophen. Ja, lass uns mal anfangen. Das steht. Einleitung. Strophen kann ich nicht. Was? Achso. Ich hab nicht mal die erste gekannt. Weltklasse, Weltklasse. Das ist immer wieder. Na, bitte, du brauchst nicht so laut spielen, wenn man singt. Das ist so laut, Patrick. Man kann auch zarter spielen. Das ist nämlich, sonst geht nämlich der Gesang unter dabei. Nein, weißt du warum? Ich tu mir wirklich so schwer, wenn jemand mitspielt, weil ich immer glaub, dass ich mich so, dass ich hab gar nicht viel mitgespielt. Ja, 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 aber es ist natürlich, ich bin ja mittlerweile schon ein paar Mal bei einem Harmonika-Stammtisch dabei gewesen. Und das is natürlich aa, wenn da alle mitspielen, du hörst di oft selber net, wenn du leiser spielst, weil die anderen dann lauter sind. Also, das muss auch. Das Mikrofon schon Meter weg. Nein. Ja, hab ich schon. Das muss ein bissel übersteuert, oder? Das is noch gegangen. Nein, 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 die Infos. Das muss auf alle Fälle auch geübt und gelernt werden, das Zusammenspielen. Ich spiel ja nie zusammen mit jemandem, ich spiel ja allein. Ich muss ja noch was anderes sagen. Der spielt jetzt seit ziemlich genau 2 Jahren. Ja, ja, ja. Erst. Das ist ein Wahnsinn. Ich bin begeistert. Also, nein, und das ist ja das ist wirklich das Tolle. Der Jürgen Nawrath. Jawohl, Andi, Andi for President, Max 16er Bub im Grettingen. Yes. Einmalig, einmalig. Jawohl. Absolut einmalig. Weltmeisterlich, sagt der Musikraum, danke schön. Christoph Acker. Ist wieder frech, der Ackerl, oder geht's? Wenn der Stream hängt, dann liegt es am Internet aus Eibesthal. Ja, aber man hängt jetzt, hängt aber gar nichts eigentlich bei mir, nein, momentan glaub ich nicht. Der eine oder andere vielleicht, ja, aber da dürft's jetzt rinnen, also auch vom Speedtest, wie man so schön sagt. Ja, das Mikro ist fast zu nahe beim Andi. Nein, ich glaub, ich hab schon laut gespielt dann. Nein, nein, drum hab ich das, die Daniela Schläger hat das sofort erkannt. Ich hab eh befürchtet, aber nämlich. Man hört den Gesang und die anderen Instrumente nicht. Yeah. Nein. Das ist aber eh, das ist Quetscher und Schlagzeuger. Das sind die gleichen Typen. Typisch steirische Spieler, weißt du? Das ist typisch. Das sind die gleichen, das ist ein Blechbüchse. So, da kann ich zwar nichts mehr lesen. Ist ja wurscht, ist ja egal, was brauch ich denn? Das sind immer die Obergreiner, was? Ist ja wurscht, gell, was. Ist egal. Jetzt fehlt noch der Zonko mit der Posaune. Ja, ja, das war's einmal. Der spielt aber schon so alt eigentlich. Ja. Der Zonko spielt auch so alt. Gut, schon. Ja, ja, ja. Aber die letzten Sachen, ein paar, jetzt mal, wenn er was bringt, wirklich schon gut, der Zonko. Absolut. Super, ja. Und das ist jetzt Aber du auch. Und ich muss sagen, für 2 Jahre spielen, ich bin begeistert. Ja. Wir haben einen Fingerheber vergessen, glaub ich, gell? Irgendwo war das. Irgendwo war das. Irgendwo war das. Maria Nutz. Maria Nutz, jawohl, ja. 5,99. Ja. Shiba Dog in a combat position. Ja, ja. No, no? Ja. Maria, herzlichen Dank. Danke dir. Jawohl, jawohl. Zum Wohle. Prösterchen. Du, ein Wasser hab ich jetzt einmal. Das ist dein Wasser, Patrick, ja, ich bin der Klausi und das ist mein Wasser, ja. Genau. Aber nein, weil's noch so voll ist, deswegen sag ich. Schau, die Irmi Hinkofer. Irmi Hinkofer. Ganz großartig. Irmi, grüß dich Gott, servus. Und war das jetzt Markus Volker? Markus Volker, war das der Ernst? Bitte, das muss man jetzt noch reinschreiben. War das der Ernst, dass du original schon bestellt hast? Ja, das ist ja Wahnsinn. Christoph Acker ist ein Traum. Was ist mit dem Ackerl? Frech ist er wieder. Der Blödsinn wird wieder sein, nicht? Ja. Großartig, seine Meldungen, ja. Die Chrissy sagt mir. Nein, die Chrissy war's, nicht der Christoph. Entschuldigung, die Chrissy. Gut, die kann's auch, die kann's auch. Ich hab mich jetzt verschaut. Ja, ist gegen mich gegangen, das finden natürlich alle lustig, ne? Da sind wir natürlich dabei. Ne? Das ist ja Wahnsinn. Ist viel zu selten, dass gegen dich was geht. Schau, die Andrea fragt schon, wie viel wird in der Woche geübt? Ja. Ja. Die Frage geht ja, gebe ich weiter. Fragst du uns oder den Andi? Nein, ist ganz unterschiedlich. In letzter Zeit leider Gottes gar nicht so viel. Hätte ich gern mehr gemacht. Hat man nicht gehört. Nein, aber es ist ganz einfach immer noch Lust und Laune. Manchmal hab ich keine Lust und will ich auch nicht. Und dann hab ich wieder mehr Lust und spiel wieder mehr. Aber in der Regel musst du sagen, also optimal wär's, wenn du jeden Tag 15 Minuten übst. Mehr brauchst du nicht. 15 Minuten jeden Tag genügt. Oder vielleicht machst du einmal eine Dreiviertelstunde, dann machst du nächsten Tag nix, aber das genügt vollkommen. Aber wirklich, das täglich, dieses ständige, Regelmäßige. Immer wieder, immer wieder, ja. Weil einmal in der Woche 2 Stunden bringt, glaub ich, nicht viel, meiner Meinung nach. Nein. Das ist so, ja. Und das ist Erfahrung auch, ja. Wir haben das das letzte Mal, wie du da warst, haben wir ja schon so diskutiert, also diskutiert. Du hast dann schon gemeint, na ja, was soll ich spielen? Da zwei Profimusiker und ich da allein. Und der Punkt ist der, warum wir gesagt haben, na, das ist sehr wohl, ja, das ist leiwand, weil ja, es geht ja erstens, es geht um mehrere Dinge. Erstens einmal die Leidenschaft für Musik. Ja, richtig, die brauchst du natürlich, ja. Weil es gibt viele wahnsinnig gute Musiker, technisch Musiker, die aber einfach keine Leidenschaft dafür haben, die brauch ich nicht. Brauch ich nicht da sitzen, das interessiert mich nicht. Das ist hetzlos. Ja, genau, das ist das eine. Und das hast du, weil einfach das taugt. Und dann, du bist quasi ein Role Model, sagt man heute. Ne? Okay. International. Das, ja, kann man so sagen. Ein Vorbild, kann man auch sagen, ein Vorbild. Für viele Leute solltest du ein Vorbild sein, weil es zeigt, du beweist es ja durchs Tun, nicht durch Reden, durch ein Bichl, in einem Buch steht das drin oder in einem Video sieht man das, sondern du beweist ja durch deine Fortschritte, was geht, wenn man will. Ja, ja. Und wenn's einem taugt. Man kann mit 50 auch noch ein Instrument lernen. So, nein, nein, nicht nur das. Nein, nein, mit 70. Auch mit, ich hab wirklich schon oft gelesen, auch, das gibt's wirklich Leute, die haben mit 70 oder mit 75 oder mit 80 hat irgendeiner angefangen und der hat den größten Spaß dran. Genau so ist es, ja. Vor 2 Jahren hast du noch nicht einmal gewusst, wie man das Ding hält. Oh ja, das hab ich schon gewusst. Ja, aber dann haben sie gesagt, wie man's wirklich hält. Ja. Und dann hast du ja ewig lang hast du gespielt auf der Geliehenen, ja. Ja, ja. Bis du dann gesagt hast, ich kauf mir eine, kostet ein Jahr. Ein Jahr, genau. Ein Jahr hab ich nur auf der Leihharmonika gespielt. Ja. In der Zwischenzeit ist ja die gebaut worden. Das dauert ja alles seine Zeit, nicht, bis die fertig wird. Ne? Kärntner Land, schönes Instrument. Ja, ja, ja. Und eigentlich eine Müller. Aber das ist ein Geheimnis, ich darf sagen, ich kenne alle. Ja, stimmt, ja. Aber der Müller hat ein Top-Instrument, ja. Das sieht man ja, oder? Ist eh nichts anderes, ja, ich weiß, ja. Fritzl sagt, Talent gehört auch dazu. Wie siehst du das? Gehört wahrscheinlich auch ein bissel dazu. Du brauchst aber, nur, ich sag, eins, was ich auch immer sag, du schulst dein Gehör durch das auswendige Lernen. Auf Noten, wenn du auf Noten spielst, also wenn du deine Noten vor dir hast, tra, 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 dann tust du halt deine Noten runter, aber du schulst dein Gehör nicht. Das Gehör schulst du nur, wenn du auswendig lernst. Ja. Und das ist mir auch schon oft aufgefallen, jetzt zum Beispiel beim letzten Harmonikastammtisch, den wir gehabt haben im Weinviertel, sind immer ein paar dabei, die haben einen Notenständer mit und du merkst sofort, wenn der spielt, die Dynamik fehlt und, und, und. Das ist einfach nach Noten. Das muss ich da jetzt so runterspielen. Genau. Spielen sie teilweise, gibt's auch sehr gute Notenspieler, überhaupt keine Frage. Ich sag ja nicht, dass die schlecht spielen. Das macht die Erfahrung dann, nicht? Also ich kann von Noten jetzt auch was spielen und spiel's mit Gefühl. Aber du hörst es, du hörst es total, dass das einfach so kommt, genau wie es da steht und nicht, wie es das du vielleicht im Ohr hast. Und du schulst dein Gehör extrem durch das auswendige Lernen. Ja. Und gerade wenn man ein Instrument beginnt, ist am Anfang sehr, sehr von Vorteil, wenn man auswendig beginnt, einfach zu spielen. Und die Noten dann relativ bald einfließen lässt nebenbei, das schadet nämlich auch nicht. Schadet überhaupt nicht. Also ich würde es gern können, die Noten. Ich kann keine Noten. Wenn du das nämlich so machst, auf die Art und Weise, kannst du nämlich dann auch von Noten mit Ausdruck spielen. Richtig, richtig. Das ist nämlich das Klasse dabei. Ja, vor allem, es ist einfach, die Noten ist halt das Schriftsystem der Musik. Der Musik, ja. Ja. Genau. Also irgendwo, dass man sich halt dann da zusammenfindet. Aber zum Talent wollte ich schon noch was sagen. Ich glaub, es ist so, Fritzl, wenn man das Talent, sagen wir jetzt einmal, ist irrelevant, jetzt gedanklich, wenn du für etwas Interesse hast. Richtig, das ist das Wichtigste, ne? Die Wahrscheinlichkeit, wenn du null Talent für irgendein Thema hast, null Talent. Hast du aber auch kein Interesse. Hast auch kein Interesse. Ja, ja. Aber wenn du Interesse hast, dann hast du auch das Talent. Also das kann sich schon herausbilden, ist eine Frage dann eben der Übung. Wenn du dann noch Leidenschaft auch noch hast dafür, ja, das dann ist sowieso, also das ist, ja, das ist um und auf, ne? Das hört man, das merkt man. Das Und ja, na, und darum hab ich gesagt, na, also auch Musik, abgesehen davon, dass er natürlich ein leiwand Haberer ist, muss man sagen, der Andi, nicht? Also wir haben uns ja übers Motorradfahren, wer es nicht weiß, übers Motorradfahren, über den Zonko, über den Zonko wieder, sind wir eigentlich alle über den Brennraum, über die Motorradpartie. Wir haben schon herrliche Motorradausfahrten gehabt, du immer als Guide, Gott sei Dank. Heuer leider kein einziges Mal. Also, nein, ja, weil, klar. Im Herzen weh. Aber nächstes Jahr werden wir gleich zwei machen. Ich glaub schon. In die Pyrenäen? In die Pyrenäen nach Patagonien, nicht? Also, warum nicht? Nach Patagonien, nach Kapstadt fahren. Sicher, nicht? Vom Nordkap nach Kapstadt. Oh ja, ja, das war auch was. Das war was, ja. Ein Tirol, von Nordkap bis Kapstadt. Das war auch was. Das war eine Geschichte. Ja, das Problem ist, ich verfahr mich schon am Weg zum Flughafen. Das ist ja das Problem. Aber natürlich, also über das Motorradfahren haben wir uns kennengelernt, dann eben, ja, haben wir uns eben angefreundet und dann das musikalisch, und das war wirklich, also das ist kein Schmäh. Sind wir bald draufgekommen, dass wir beide im Weinviertel daheim sind. Ja, genau, also das nicht einmal weit auseinander, gell? Ja. Und eben wirklich, muss ich sagen, eben die Entwicklung, die du gemacht hast, wirklich vom Anfänger dahin. Und jetzt muss ich natürlich als Nicht-Quetscher, muss ich da schon was sagen. Jetzt kommt's. Du hast, so wie alle anderen, das berühmte Quetschergesicht. Das Gesicht, ja. Beim Spielen. Jeder sagt mir das. Geh, lach ein bissel beim Spielen. Geh, schau nicht, aber ich hab's gelernt in der Zwischenzeit. Ja, ja. In der Zwischenzeit, von wie vielen Jahren reden wir da? Es hat aber Jahrzehnte gedauert, weißt du. Na, 30 Jahre brauchst du schon. Was heißt, der hat's gelernt? Na, hin und wieder, wenn einer mit Foto, so, noch einmal. Ja. Nein, also aber alle Quetscher. Aber das ist so, also mein Muckilein lacht oft, wirklich, die lacht sich an, wenn wir irgendwo Musikanten sehen und da ist ein Quetscher und die steht so an und sagt: Quetschengesicht. Quetschergesicht. Das ist Weltklasse. Weltklasse. Das ist ja, darf man nicht vergessen, es ist ein sehr belastendes Instrument auch. Ja, sicher, na klar, ja, ja, na klar, ja. Ich glaub, eins muss ich schon sagen, ich glaub, wenn ich jetzt wirklich nur vorne spielen würde am Diskant, so wie der Patrick, der hat ja keinen Bass hinten, das ist ein einfaches Instrument. Fühle mich nicht in Versuchung, ja? Da ist wieder gleich was. Wenn man da hinten dann den Bass auch mitspielst, du musst so konzentriert sein. Also, halt, den Basslauf richtig einbringen und so weiter. Weil ich merk selber immer, wenn ich ein Lied lern, dann lern ich es ja zuerst ohne Bass. Na, das rennt runter wie nix, ohne einen Fehler. Und dann hast du den Bass dazu, den rennst genauso. Ja, eh, aber natürlich noch mehr, noch mehr, noch mehr, noch mehr üben, ne? Das ist einfach so. Und eins wollte ich auch noch dazu sagen, wegen diesen 2 Jahren, also wenn du wirklich Vollgas dahinter bist, kannst du nach 2 Jahren schon noch viel mehr wie das, was ich kann. Viel, viel mehr. Wenn du Leidenschaft hast, auch dazu, das glaub ich schon, nur, ich mein, es ist ja nicht so, dass du sagst, du stehst in der Früh auf und sagst, ich hab sonst nichts anderes zu tun. Genau, ja. Also, ich muss nur das, ne? Und das muss man ja auch sehen. Ja, ja. Ich mein, das ist, du machst halt nebenbei, du sagst, das hat mich interessiert, ich will das machen und hast nebenbei. Und ich stell's auch nicht in den Koffer rein. Das steht bei mir daheim, dass ich's jederzeit nehmen kann. Weil wenn's im Koffer ist, dann siehst du das nicht und, ah, jetzt hab ich Lust. Jetzt hab ich Zeit, jetzt nehm ich mir die Viertelstunde Zeit, immer die 20 Minuten. Instrument hast du zack, immer, da immer und stehen wo. Genau. Und dann steh ich's wieder dorthin. Genau, so ist es. Also, sobald du es in den Koffer und einpackst und irgendwo vielleicht in einen Raum stößt oder was, dann vergiss es. Ja, ja. Ja, ja, das stimmt. Muss immer griffbereit, so es da steht, das Ja, und dann nimmst du. Macht schon Sinn, und wie gesagt, ich glaube, dass dann wirklich Talent irrelevant ist, weil du das Talent ja ohnehin hast, weil sonst würde es dich ja nicht dazu ziehen. Kamst ja gar nicht auf die Idee. Ja, genau. Kommst du gar nicht. Das ist so. Nein, mich hat's mein ganzes Leben fasziniert, das Instrument. Das ist ganz einfach so. Und alle haben da eingeredet, nein, gell, nein, ich hab mir noch nie was einreden lassen. Nein, nein, es gibt ja so Leute, die sagen, es hat da auch mitgespielt, ja. Das musst du mal haben, das Geld, dass du das Instrument kaufst. Du gehst nicht so einfach ins Musikgeschäft, geschweige denn, dass da. An die Walte deines Amtes heute auch. Nicht einmal. Nein, da gehst nicht ins Musikgeschäft um die Ecke und nicht einmal beim Thomann kannst. Also, nein, nein, nein. Pardon, da kannst du das bestellen. Gibt's keine? Aber, oh, gibt schon irgendwo. Ja, aber also irgendwas wird schon geben, ja. Ja, aber das ist halt. Aber natürlich, natürlich, ja. Das kostet, ich hab schon gesehen, ja, ja. Ich hol dir einen frischen, dass er frisch ist. Sag's halt nochmal, nochmal fürs Publikum. Sag nochmal, das mit der Flasche, meine ich. Es wurde ja bereits angekündigt in der Vorschau. Was ist? Leer. Sag's nochmal in die Kamera, sag's nochmal. Leer. Ja, es wurde ja bereits in der Vorschau angekündigt, dass man heute meinen Weinkühlschrank plündern will, nicht? Ja, gut, das ist nicht angekündigt, das ist halt. Ich geh schon. Aber da gibt's jemanden, der hat was dagegen. Ich geh. Du, der Christoph Ackermann, Nordkap bis Kapstadt, bitte darum, gell, schaust, dass wir's gut haben, gell? Nordkap bis Kapstadt geht's nicht ganz in 3 bis 4 Wochen aus. Da könnt er recht haben. Der Ackerl, da könnt er recht haben. Nicht ganz, nicht ganz, ganz knapp. Na, vor allem der Punkt ist der, in 3 bis 4 Wochen bin ich nicht einmal oben im Kap, im Nordkap. Da bin ich, da werden wir mal fliegen. Ja, ja. Du, aber was sehr leiwand ist, ich muss da meine Brille aufsetzen. Du, Frage Matthias Mariacher, was kostet so ein Quetschen? Also meine hat gekostet, so wie's da ist, 7000 Euro. Der Grundpreis ist gelegen bei 5890. Und ich kann's kurz herzeigen. Ich hab dann hinten zum Beispiel den eingefrästen Ledereinsatz, da zahlst extra. Warte mal, warte mal, das kann ich eigentlich da besser herzeigen. Das kann ja das Kamerakind Klausi kann ja das machen, nicht? So. Ja. Also was soll man herzeigen, was? Zum Beispiel das da, das Leder, das ist nicht serienmäßig. Ich sag immer, stellt euch vor, ihr kauft euch irgendein Auto, Basispreis ist 50.000 und so wie ihr es dann haben wollt, kostet er 80. Irgendein BMW-Kombi oder sonst irgendwas. Kommt aber auch drauf an, bei welchem Hersteller. Was halt die Pawlatschisti so macht, ne? Ja, natürlich. Da kauft er um 80.000 ein Auto, ne? Die lassen sich das natürlich alles extra zahlen. Auch den Bass, ich hab den X-Bass und den H-Bass extra dazu, vorn zwei Halbtöne sind vorn extra dabei. Warte, muss ich wieder da her. Was hab ich noch extra? Also es sind. Wo sind die Halbtöne jetzt, ja? Wo sind die? Da her. Patrick, zeig her. Ja, oben, gell? Ja. Die sind, ja genau, die hast du normal auch nicht dabei. Und, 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 und. Bei mir um die Extrakosten frage ich mich, es ist völlig wurscht in der Erzeugung, ist nur so ein Einwurf meinerseits. Ja, aber ich sag, zwei Knöpfe mehr. Nein, die sind einmal anders belegt. Da sind nur andere Stimmzungen eingebaut. Da fehlen jetzt andere Töne? Ja, die braucht man einmal, die Tiefen in der ersten Reihe, die ganz Tiefen. Die haben statt die zwei, die haben andere Stimmzungen rein. Und darum verstehe ich den Preis nicht, das verstehen auch einige andere Hersteller. Kenn ich mich nicht aus. Bin nicht böse, aber es ist. Das ist ja, da haben wir was aufgedeckt. Das ist wie bei Autos. Und dann die Knöpfe am Diskant und am Balg und am Bass sind Echtholz. Ja. Normal sind's Kunststoff, Plastik und, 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 lauter so Kleinigkeiten. Und das zahlst gleich. Also das ist wirklich gewaltig, was da nehmen. Ich hab sogar bezahlt, das finde ich eigentlich sogar eine Frechheit, die geriffelten Gleichtöne. Das sind die Tasten, sieht man's da? Ja, da sieht man das. Die sind geriffelt, das sind die Gleichtöne. Das ist bei der diatonischen Harmonika, zum Beispiel auf Zug und Druck, der gleiche Ton. Zum Beispiel der eine neben ist, sind Diatonisch is immer auf Zug und Druck anders, nur das sind die Gleichtöne und die sind geriffelt, dass du dich orientieren kannst. Und selbst für das hab ich extra zahlen müssen, nicht? Also, ja. Es ist, nur mittlerweile, muss ich sagen, ich hab meine Harmonika jetzt knapp ein Jahr, mittlerweile sind sie schon wieder gestiegen mit dem Preis. Also die kostet jetzt im Basispreis, meine hat gekostet 5,890, jetzt kostet sie im Basispreis 6,3. Plus dann die ganzen Dings. Wird alles in der Ukraine. Nein. Aber alles wird teurer und auch diese Instrumente werden. Der Halbtöne-Träller hat meine Katze jetzt ziemlich erschreckt. Hast du einen, Rainer? Jawohl, Gabi. Leiwand. Sollen wir nochmal? Darf ich nochmal? Und die Monika Neumann sagt, das ist noch relativ günstig. Ja. Preise wie bei Apple, genau, Bert Roh. Ja. Na, da. Aber ist da Tastenheizung dabei, Matthias Mariacher? Weltklasse. Super. Weltklasse. Ja. Was haben wir da noch? Warte mal. Schau, der Michael Fessl: Habe heuer mit 55 zum Gitarrespielen begonnen. Kann auch keine Noten lesen, aber es macht so viel Spaß. Super, großartig, großartig. Super. Ja, absolut leiwand. Gitarre ist halt günstiger. Da müssen wir mal einen Schluck nehmen. Ja, das ist natürlich der Vorteil, ne? Ja, müssen wir was trinken. Der Harry schreibt, der Harry hat eh schon geschrieben, jetzt wird's lustig. Der Patrick braucht nicht mit dem Auto fahren. Ja, stimmt, ja. Ja. Nix, wir spielen noch zwei Lieder und dann gehen wir schlafen. Genau. Ich hab mir grad überlegt, ob wir den Aschenbecher bringen. Ja, das war eine gute Idee. Das war echt eine gute Idee. Das letzte Mal 2 Wochen gefeiert. Ja, gut, aber da waren wir nicht da. Oh ja, da wart ihr da. Nein, nacheinander. Ach so, nachher, ja. Die Woche. In der Woche, meine ich. So, du, pass auf, das tät ich sagen, jetzt wirklich, und ich mein, das ist natürlich, weil man dann schon sagt, ja, natürlich, du hast ja noch nicht die Routine und noch nicht das Ganze in der Musik. Nein, nein, das Aber diese Leidenschaft, und das macht's aus, und ich glaub, das ist schon etwas, was wir jetzt, wenn wir jetzt ganz kurz ernsthaft das besprechen wollen, das ist schon das, was wir ja auch eigentlich vermitteln wollen. Es geht nicht darum, dass du ein Virtuos bist und super gut bist. Ich mein, wir spielen jetzt, der Patrick und ich spielen jetzt da über 30 Jahre. Ja, ja. Grundsätzlich jetzt das Instrument, seit fast 30 Jahren spielen wir zusammen. Nicht, dass wir jetzt da einfach einen gewissen Qualitätsstandard haben. Naja, ich mein, wenn nicht, dann wären wir wirklich falsch. Und dass ich beim Fingersatz, wenn ich Noten hernehme, nicht nachdenken muss, ja, ist klar. Ja. Ja, sonst machen die was falsch. Also, aber das ist eben jetzt nichts Tolles, weil wir so super sind, sondern das ist Handwerk, das ist so, wie wenn ein Tischler weiß, wie er ein Holz zuschneidet, der weiß, in welche Richtung der hobelt auf der Hobelmaschine und so weiter und so fort. Rudi Korbes, was sind Noten? Ja. Rudi, das frage ich mich seit 30 Jahren. Das frage ich mich. Schau, Spaziergang. Bin heute später dran, aber dabei bist, leiwand. Ja. Und auf jeden Fall, und was mir geht, ist, und uns geht, ist immer das, diese Leidenschaft, die Musik und das machen, und deswegen tät ich vorschlagen, bevor wir jetzt dann weitergehen wieder, dass du nochmal ein Stück jetzt wirklich eines aus deiner, was du jetzt sagst, das spielst du einfach gern, das wirklich gern reinhauen. Boah. Was spiel ich denn? Das ist gar nicht so leicht, gell? Das kennen wir, gell? Na, wir sind da im, du hast letztens gesagt, wir sind in Mähren, nicht in Böhmen. Viele verwechseln das, gell? Wir sind eigentlich da, das eigentlich ist schon Südmähren, Dings, ja, ja, ja. Nicht Böhmen, ja. Dann ich probier aber trotzdem „Tief drin im Böhmerwald“, nicht? Das kennen sicher auch viele, ja. Eins muss ich auch sagen, bevor ich anfange. Ja? Das ist, du machst es schon wie mir. Der macht schon so, wie der Klaus macht. Das gefällt mir schon. Warte, ich muss einmal die Kommentare lesen. Jetzt fällt ihm der Anfang nicht ein. Es geht schon so. Ich hab ja meinen eigenen, einen kleinen YouTube-Kanal, spaßhalber, der ist wirklich nur spaßhalber, der Quetschen-Andi, nicht? Und da mach ich auch Videos. Jetzt spiel ich mich schon mittlerweile mit Greenscreens, dass ich einen anderen Hintergrund hab. Es ist einfach alles eine Spielerei, was mir einen Spaß macht, und das ist das Wichtigste. Aber selbst zu Hause, wenn ich die Kamera vorne aufstelle, ich brauch oft eine halbe Stunde oder was, bis das sitzt, so wie ich das will. Ich verspiel mich und, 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 und. Wenn keine Kamera und nix ist und ich sitz alleine, dann spiel ich das. Hallo, da und Dings, und sobald irgendwas da ist oder eine Kamera neben steht, dann hast du irgendwelche Fehler drinnen und Hocker drin. Aber das ist halt auch das Authentische. Aber auch das ist das, was dann im Laufe der Jahrzehnte dann nichts mehr ausmacht. Genau, genau. Ich würd auch mehr üben, aber der Andi stört mich immer. Ja, Jürgen, ich sag da jetzt nix dazu, du weißt, was ich mir denke, gell? Weil der Jürgen spielt auch steirische Harmonika. Wirklich wahr, wirklich wahr. Er hat im März angefangen, hat sich auch eine Leihharmonika genommen beim Zirkus. Bravo, Jürgen. Bravo. Mehr sage ich jetzt nicht dazu, er müsste halt ein bisschen mehr üben. Ja, natürlich. Ich hab mich hier und da beim Ohrwaschel, sag ich: „Jürgen, du, aber, ja, ich hab ja keine Zeit, ich muss ja walken gehen und mit, weiß ich nicht, was alles machen.“ Entschuldigung, bevor du es anfängst, muss ich jetzt noch den Ackerl zitieren. Die Rotzbetten. Ja, ja. Unser Gfrassackerl, den wir alle innigst lieben, auch heute sagen noch einige: „Aber die 16er Buben spielen halt mit Leidenschaft.“ Stimmt. Das kriegst zurück. Ackerl, das kriegst zurück. Aber richtig. Gut, so, meine Lieben, tief drin im Böhmerwald. Los geht's. Na, geht schon los. Nochmal von vorn. Jetzt lach ich und verspiel mich. Na, du darfst net auf uns schauen, wenn wir da lesen. Park, stopp. Bravo, einmalig, bravo, einmalig. So. Und ich meine, jetzt muss man wirklich sagen, man darf ja nicht, du spielst seit 2 Jahren. Aber nicht, dass er als Berufsmusiker enden will. Nein, nein, um Gottes Willen. Sondern einfach, weil es ihm nur taugt. Weil es einfach, weil es Spaß macht, echt leiwand. Ja. Und ich meine, in ein paar Jahren reden wir weiter und da spielst du locker und sagst: „Pass auf, Burl, so geht das und so geht das.“ Ich hab vorher so lachen müssen. Du hast als Kamerakind Klausi die Tasten gezeigt und ich hab so in die Kamera gelacht und keiner hat's gesehen. Ja. Weil ich das Quetschengesicht. Aber siehst, so geht's ums Quetschen, ja, bravo. Patrick, gib den Finger, weil Super. 5,99 €. Soll ich schauen, von wem, ne? Ja, wer hat gespendet? Soll ich schauen, von wem? Maria Not. Maria Not. Ja, 5,99. Jawohl. Und zwar: Hippo character's head pops out of water, surrounded by his hippo squad. Das ist einfach irgendein Givi. Ja, ja, Nilpferde, genau. Da ist immer, ja, Nippo halt, ne? Nippo. Ne? Nein, die Maria ist Hippo, mein ich, nicht? Ganz, Maria, danke schön. Ganz e brave Liebe. Danke vielmals, zum Wohl. Aber a gleich garstig, ich will a T-Shirt haben, wo der Klausi mit der Gitarr auf der Maschine hockt und ich mit der Quetschn hinten nachrenn. Das is aber schon einmal a Bild wert. Ich werd's Beste tun. Andreas Walter, das ist, ja, du bist der Mundschenk heute. Ja, ja, gerne. So, gerne. Schieb mal nicht aufs Telefon. Na klar. Patrick. Musikraum, ja, und jetzt noch den Löffel, ja. Ja, da machen wir dann ein Duo mit der Steirischen, oder? Ja. Das geht sich nicht aus. Du hast Oh ja, wer geht's FBI? Hast du, ja, das könnte man vielleicht machen. 40 Jahre alt. Ja, nur den hab ich schon ein paar Mal angefangen zum Lernen, aber die Brüttuler Polka kann ich nicht wirklich. Also können wir da kein Dings machen. Dann spielen wir was anderes, das macht ja nichts. Sie müssen Muss ja nicht die Brüttuler sein. Sie müssen sie auch nicht kennen. Gut, pass auf, nein, jetzt darf ich noch mal ganz kurz einwerfen, weil Du darfst, wirf, wirf. Um das geht's ja auch beim Musikinstrumente lernen. Man lernt, eins der ersten Stickle ist zum Beispiel der Paul und sein Gaul, ne? Den kennt ja jeder. Ich spiele ihn mal so vor, wie man lernt, ja? Okay? Das ist einmal die erste Strophe und so lernst du es halt einmal. Und dann tust du natürlich, machst du dann selber Gedanken, wie kann ich das ein bisschen verfeinern, nicht? Okay, das hört sich dann so an. So. Einfach, da spielst du halt die Tonleiter ein oder Manchmal überholt man sich selber. Das passiert mir heute noch. Oder? Na, wir überholen uns heute permanent noch. Nein, aber das ist das. Das ist das Schöne an der Musik. Aber das ist das, was ich meine, wenn man, reden wir in 5 Jahren weiter. Genau. Du, wo du eben die Sachen, ja, wurscht, hängt drinnen, das passt, das mach ich schon. Warte, wenn ich mal daneben bin, aber da find ich schon eine. Das ist eben dann Übung, aber nach 2 Jahren, das ist natürlich jetzt da für ein Instrument dieser Größenordnung, nämlich mit zwei Händen, ja, wirklich, also wo nicht die Hände, die Finger, wo 10 Finger und ein Arm, zumindest ein Arm arbeiten muss. Und Zug und Druck, ja, eben, ja, also du hast da verschiedene Dinge zu beachten und das ist schon eine Herausforderung. Da sind 2 Jahre, wenn du es nicht eben jeden Tag 8 Stunden übst. Na klar, nicht? Dann kannst du mehr, nicht? Dann kannst du schneller, logisch, ja. Aber ich kenne auch welche wirklich, die haben erst vor 2 Jahren, na, die spielen viel mehr, die spielen wirklich auch schon sehr gut. Haben auch Talent und so weiter. Und wenn du den ganzen Tag spielst, keine Frage. Ja, ja, ja. Aber ich glaub, das ist wirklich einfach eine lässige Geschichte und das macht dann noch mehr Spaß. Und je mehr man kann, und das ist so ein Kreislauf, ne? Ja, ja. Je mehr man kann oder je mehr man versteht, ja, desto animierter ist man. Und dann kommt man wieder zusammen, macht wieder was und so weiter. Ich glaub, es sind sicher einige von den Zusehern, die wollen das jetzt ganz hören, das, was ich da zusammengespielt hab. Deswegen spiel ich das jetzt noch schnell. Vorher sag ich noch, der Klausi liest die in Olmesdorf, sag ich noch. Kommentare. Der Olmesdorf sagt, da mache ich die Augen zu und sehe mich auf einer Skihütte beim gemütlichen Beisammensein und Quetschenmusik. Jawohl. Weil der Andi spielt nicht nur gut, der schenkt da am besten ein. Die Chris hat gesagt, wow, sogar mit Tonartwechsel, bravo. Wirklich wahr? Ah, ja. Naja, bei dir eigentlich besser als bei mir. Sehr gut. Bei mir war's ein bisschen rücksichtsvoll. Zum Wohle. Warum? Schön, dass du da bist, Andreas. Danke. Weil es unten gestanden ist, das Glas. Das hab ich nicht so gut gesehen. So, meins steht herum, nicht? Das heißt, ich krieg überhaupt, das ist kein Wunder, dass ich keinen Rausch krieg. Weil mir schenkt ja keiner was ein. Das ist ja ein Wahnsinn. Schauen wir, ob der Jürgen schon noch zuschaut, weil der Jürgen übt das auch grad. Also Jürgen, hör zu. Los geht's. Mit dem Paul und sein Gaul. Jawohl. Weltklasse. Bravo. Jawohl. Also, pass auf, wir müssen uns das überlegen mit den Pawlatschisten. Sehr Wahnsinn. Goschert, Goschert wahrscheinlich. Weil die 16er Buben haben heut noch net viel gespielt, gell? Ist euch das auch schon aufgefallen, liebe Pawlatschisten? Drum haben wir ihn, Andreas. Und du halt, so ein bisschen entlastet. Und du halt jetzt auch, der Pappen. Pass auf. Ja, ich bin schon ruhig. Erstens einmal, die Wildcats sagt, das ist leiwand. Der Roy wär stolz auf euch. Ja, ja, ja. Also auf uns alle, der Roy. Ja, ja. Ja, das ist auch Wahnsinn. Und ich mein, das sind Nympensittiche, die ja was drauf haben. Ja, ich weiß. Roy und Nösle, einstmals, und jetzt natürlich Sani und Mutzi. Mutzi, ja. Haben natürlich norddeutsche Nympensittiche, die ja was drauf haben. Der Harry Schneider-Fonte, mit dem müssen wir ein bisschen noch arbeiten, weil der sagt, der Andi ist sehr höflich und macht absichtlich Fehler, damit es zur Sendung passt. Weltklasse. Und die, der Harry ist ja, das, er könnte schalten, aber natürlich, aber wirklich jetzt einmal widersprechen kann ich auch nicht. So, für 2 Jahre Steirisch ist es ein sehr super Spaziergang. Gell? Ja, ja. Danke, danke. Die Grisi, aber die Klausi sind aber schon lange nicht mehr da Pawlatschen, Patrick, das ist für die jetzt. Na gut, ja, kein Problem. Ja. Der Bernd Roth zieht den Hut, bravo, das glaube ich auch, danke dir vielmals. Dankeschön. Trompete könnte man einhändig spielen, ja, das stimmt. Wolf Speck Duty ist dabei. Wolf. Servus. Wir haben heute über dich geredet. Große Freude. Wolf Speck, wir haben geredet, weil ich bin Andi erzählt, wir haben jetzt wieder unsere Statistiken angeschaut auf YouTube. Und das ist leider beim Wienerlied-Kanal. Ja? Ja, da gibt's ja nur Wienerlieder. Eigentlich gibt's bei uns nur Wienerlieder. Und dann hast du eben so bei diesen Statistiken auf YouTube, findest du eben dann auch, welche anderen Kanäle, YouTube-Kanäle, schauen eigentlich unsere Fans, also unsere Abonnenten auch so. Und da ist wirklich ein Top 1 1000 PS, Top 2 Zonkerswelt TV, Top 3 Wolfsbeickel Tour TV. Und also lauter Motorradsender, ganz klar da sind wir. Und das ist sehr amüsant. Leiwand, ja. Der Algorithmus hält uns ein bisschen zurück. Das heißt, es kriegen lauter Motorradfahrer im deutschsprachigen Raum, ja, ja, kriegen da unsere Videos eingeschossen auf die Empfehlungsseite, die fragen sich da, was ist los? Weil YouTube glaubt, also der Algorithmus glaubt, na, wir sind eine Motorradseite. Motorradseiten, ja. Und dann kennt er sich gar nicht aus, weil auf einmal, weiß ich nicht, das einfach eigentlich nicht so ist. Ne? Also sehr, haben wir schon sehr gelacht. Ichi, diese Bubble sagt schon leiwand. Absolut. Ein Virtuose der Andi im Musikraum. Danke, die Achteln von einem, schau die Achteln. Ja. All my stuff. Andi, großartig. Schau. Danke, danke, danke. Gibt's einen Text dazu? Ja, gibt's einen, aber den haben wir nicht gesungen. Gell? Der Paul und sein Gaul. Ja, ich, ja, ich weiß ja singe, ja, das ist noch einmal ein eigenes, noch einmal ein Level höher dazu zu singen. Du musst das schon so im Schlaf kennen und dann singst du dazu, ist auch kein Problem. Zum Beispiel den Alten Jäger könnte ich ja singen. Könntest du singen, ja. Ja. Hast du sogar Hab ich schon gesungen, ja, ja, ja. Also. Ja. Den hab ich so oft gespielt, dass ich ihn auch singen kann. Das ist, um das geht's auch, ne? Ja, um das, eben das Dazusingen, ne? Ja, ja, ja. Die Weike hat zu Recht gesagt, es sind süddeutsche Nymphen. Ah, okay. Ich hab gesagt norddeutsche, gell? Aber ich weiß, süddeutsche gemeint, aber es ist natürlich zwischen gemeint und gesagt. Das ist ein großer, großer Unterschied, ja, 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 ja. Es ist schön, mit einem Freund alt zu werden. Das könnt ihr machen. Rudi Korbes. Super, Andi, du traust dich halt. Monika Neumeier. Ja, immer. Das kann man so oder so verstehen, ne? Ist auch wichtig, nein, es ist wichtig, immer wieder vor Publikum zu spielen. Ja, auch wenn das nur eine Kamera ist. Ja, aber sie schreiben jetzt. Das ist ungefähr so, wie wenn der Hodi der Karl gesagt hat: Lieb. Ja. Das ist lieb. Nein, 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 aber die, was sie meint, ist schon richtig. Nein, nein, nein. Ja, ja. Und das stimmt schon. Man muss sich trauen. Na ja, klar. Fährt der Patrick auch Motorrad, fragt der Munro. Nein, fährt nicht. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Das war, wir müssen, weil wir haben das Vermögen der 16er Buam, das verbietet uns die Versicherung, dass wir beide einer gefährlichen Beschäftigung nachgehen. Das hast bei den Großen, hast das so. Du hast das so. Gunter Philipp hat das auch gehabt, den hat's aber nicht interessiert, der ist immer heimlich Rennen gefahren. Ja. Der große Gunter Philipp, Autorennen und sonstiges, ja. Gerade bei den Schauspielern ist das gar nicht so ohne, gell? Ja. Der war aber gut auch noch, der hat was gewonnen. Ja, schau, der Spaziergang bringt schon. Ja, der Gaul, der ist faul, hält kein Zahn mehr in sein Maul, wackelt hin, wackelt her, aber sonst rührt sich nix mehr. Ja, ich weiß, ja. Spaziergang. Jawohl. Ja. Ja, da schreiben sie jetzt alle Musikraum auch, alle schreiben sie jetzt den Text ein. Ja, ja, du, aber Hauptsache, ihr habt daheim mitgesungen, das ist wichtig. Ja, ja. Das ist wichtig. Ja. Ja. Und der Munro, jawohl, fährt der Patrick Motorrad. Nein. Aber wie gesagt, Munro, und wie gesagt, also wir machen das sozusagen. Aber es kann nämlich wirklich noch werden. So ist nämlich nicht. Na ja, du, was aber trotzdem, was ich versprochen hab, also ein, zwei Weihnachtslieder kommen heute noch von mir, ja, ja. Aber wir sind eh noch lang nicht. Mit einem Moped dranbleiben. Ja, ja, dranbleiben, das ist wichtig, ja. Bitte schalten Sie noch nicht ab, denn es beginnt ja erst in Wahrheit das wahre Feuerwerk an Spaß, Freude, Melodien aus dem guten alten Wien, dem Gebirge, dem Großgebirge Österreichs und auch der sonstigen. Heißt, apropos, Sie hören Professor Schimek heute in einer neuen Rolle. Patrick, hast du nicht gesagt, du hast einen Aschenbecher? Ich meine, ich hab das angedacht. Ja, angedacht, aber nicht weitergedacht. Pass auf, jetzt spielen wir. Weißt du, an wen er mich jetzt erinnert hat? An die Edith Klinger. Ja. Wir haben da, da haben wir unseren Andi. Ganz einen lieben Quetschen-Andi. Der spielt die Harmonika, ist manchmal ein bisschen laut, aber da sind die Nachbarn auch gar nicht böse, weil man so ein liebes Hunzerl da, und so ein liebes Gschau hat er schon. Und wenn er dann einmal lauter ist, na, dann sagt man halt einmal: „Geh, Andi, jetzt sei einmal ein bissel leiser.“ Und dann wird es schon hinhauen. Und den geben wir jetzt her, der ist ganz arm, der ist zahm, ganz zahm. Der frisst einen Schweinsbraten, frisst er sich die Hälfte weg. Ja, warte, jetzt das Outtake noch, wie es gibt von der Klinger. Tun Sie das Tier weg von mir! Sein liebes Katzel. Kriegen Sie das? Wo ist der Besitzer? Wo ist der Besitzer? Schau, der Rudi sagt: „Nicht aufgeben, Andi, du bist auf dem richtigen Weg.“ Danke, Rudi. Einmalig. Die Weilke sagt, Patrick hat einen grünen Gürtel. Kawasaki. Jawohl, einen grünen Gürtel. Ja, das ist ja selbstverständlich. Grüner Gürtel, aber da muss ich halt die Schnalle auch zeigen. Aber ich hab eine rote Kawasaki. Die Schnalle auch. Warte mal, ja, warte, warte. Also, da muss ich wieder, oh, ein Uhrwerk, oder was ist das? Ein Uhrwerk, ja, ja. Warte mal, warte mal, ich muss ja das Kamerakind, ja, aber ich muss ja alles anstellen. Soll ich mal rausnehmen? Vielleicht ist es blöd jetzt erst. Wenn man noch sperrt, ne? Was, sieht man oder spiegelt das? Sicher nichts spiegelt. Aber wenn ich das mache, ist ja das eine Perfektion hoch 10. Großartig. Schau. Von Pupo ist der. Ja. Was hast du für Gürtelschnallen? Auch irgendwas Herzeigbares? Nein, ganz was Normales. Ja, ja, ich hab nur zwei Schnierl. Die zeig ich auch nicht. Mein Hausanzug. Was ist mit dem Hausanzug? Früher hat man Smoking gesagt und sowas, ne? Du. So. Spielen wir jetzt was, oder? Ja, wir haben gesagt, es ist schön mit einem Freund, es ist schön mit einem Freund zu reden. Kann ich aber, kann ich nur in den Refrain, da kann ich ja keine Strophen. Und dann machen wir an, dann leiten wir weiter über. Bitte schön. Es ist schön mit einem Freund zu mir. Ihm in die Augen schauen und ehrlich sagen, ich hab dich gern. Du bist gestanden neben mir wie ein Baum. Und jeder war für den anderen sein Daheim. 20 Schilling waren 10 mal 2. So wie es halt sein soll, die zwei echte, ehrliche Kameraden. Und der Himmel war ewig voll Stern. Es ist schön, mit einem Freund alt zu werden. Es ist schön, mit einem Freund alt zu werden. Es ist schön, mit einem Freund alt zu werden. Schau dir deine Freunde gut an. Wer's ehrlich mit dir meinen kann, sonst siehst du vielleicht eines Tages gar ein, du bist auf der Welt ganz allein. Solang du was bist und was hast, solang ist man gern bei hast. Doch bist du im Leben emol ganz passé, ja, dann sagen d' falschen Fründl Ade. Bravo! Schöne Nummer. Beide. Beide schöne Nummern. Schöne Freude. Der Mundraub is los, pfiat di god. Mundraub, pfiat di god, servus, schön, dass du dabei warst. Tschüss. Ja. Gut, mir sind ja schon lang auf Sendung auch heute eigentlich, gell? Ja. Ja, üblich. Wie üblich, ja, eh. Das ist noch kein Ding nicht. Also ich hab kein Problem damit. Ja, der Spaziergang macht sich so. Heute war halt ein bisschen, glaub ich, mehr Quatscherei wie Spielen, gell, glaub ich. Heute haben wir mehr geredet als gespielt, aber. Ja, ja, das, was soll man machen? Mit Aschenbecher ist auch noch keiner da. Es ist ein Wahnsinn. Aber es ist halt. Was will ich denn da jetzt schauen? Irgendwas will ich sagen. Das ist schon nervös, ist ja. Ja, ich weiß auch nicht mehr, aber ein Rotweinpunsch, genau, das will ich sagen. Der Spaziergang macht sich einen Rotweinpunsch. Ja, Bravo, ja, ja. Spaziergang. Weltklasse. Gute Geschichte. Ja. Ja, nein, eins wollte ich, genau, das war's. Das war's. Und das wollte ich, weil das ist vorher ein bisschen noch untergegangen, aber das möchte ich jetzt wirklich hervorkehren. Der Markus Volker hat quasi eigentlich einfach so einmal bestellt, ohne dass das noch irgendwo verlautbart wurde. Ach so, im Shop. Bestellnummer 0, ja. Der wusste ja bereits vor mir offenbar, ja, dass das. Ja. Ich hab's erst erfahren, wie du gekommen bist, ja, dass das bereits zu bestellen. Woher sollst du das wissen, nicht? So reinschauen tut man eigentlich in der Regel nicht. Oh, ich hab gestern noch reingeschaut. Ja, na gut, ja, ich schau mir, ob alles so passt, ja, halbwegs die Termine und so, nicht? Aber das ist ja, die sind heute auch aktualisiert worden. Auch die aktuellen Termine fürs nächste Jahr sind auch schon drinnen, die man halt schon hat. Lindner sollte morgen, übermorgen kommen, ja. Wunderbar, wunderbar. Aber auf jeden Fall hab ich mir gedacht, das war jetzt eine Weltgeschichte, das muss natürlich schon ein bisschen behoben werden, also begossen werden. In der Form, dass der Patrick zum einen einmal schaut, dass die Schnapsglasl wieder was drinnen haben, zum anderen, dass ein Aschenbecher endlich am Tisch steht, zum Weiteren, dass vielleicht der Andi Ich bin ein armer Mensch, eine Art Fanfare checken kann und dass die Pawlatschisti. Der Schnaps ist einfach, ich hab gar keinen Guss, da schenk ich euch einen. Naja, nein, ganz wenig mehr nur, wirklich. Bleibt bei lieber der Wein. Ja, nein, der Wein auch, ja. Gibt's mir euch einen. Das ist logisch. Hast du einen kleinen eigentlich, einen Schnaps? Ja, nein, das ist nichts Gescheites. Was, den willst du mir keinen, nicht? Den willst du mir jetzt keinen, dann hast du einen guten, nicht? Den willst du jetzt wieder nicht mit mir teilen. Sehr klar. Das ist sehr klar. Na ja, ich versteh's. Mach dich genauso. So, und? Du bist bereit? Ja, gut, so. So wird das nix. So wird das nix. Wenn du so blöd anstellst, dann komme ich gleich wieder, liebe Freunde. Du, meine Chick, also die sind, glaub ich, da wo drin, weiß ich gar nicht. Auf jeden Fall hab ich mir gedacht, jetzt aber du, wartest noch mit der Fanfare. Ja, ja, nein, aber ich weiß nicht einmal, was für Fanfare. Nein, du musst nicht was überlegen, was du da spielst, aber die Pawlatschisti möchte ich jetzt herzlichst bitten um eine Orgie, um eine Orgie an Rote Achteln für den Markus Volker, weil man natürlich das, wenn das keine Shop-Einweihung ist von Sechzehner Bua Merchandising-Artikeln, dann weiß ich nicht. Daher bitte, haut eine Orgie an Rote Achteln für den Markus Volker. Wir sagen Dankeschön für deinen ersten Testkauf. Ich hoffe, es haut hin. Ich hoffe, du musst nichts zurückschicken, weil ich hab keine Ahnung, wie das dann funktioniert. Aber wir werden das schon alles in den Griff kriegen. Und du hast für den Markus Volker eine ordentliche Fanfare. Schauen wir mal. Ja. Ja. Für den Markus Volker natürlich. Und noch einmal. Ja, was? Zum dritten Mal. Ich hab sogar schon mal ein Prosit können. Das hab ich mal für was gelernt. Nein, das hab ich jetzt überhaupt. Nein, nein, spiel, das ist ja wurscht. Wahrscheinlich. Nein, nein, nein. Prosit muss ich wieder mal, das musst einfach öfter spielen. Weil das vergisst einfach. Das ist, wenn du das nie spielst, vergisst das. Ist das. Ja, die Achtel von einer. 20. sind wir am Lindner. Jawohl, Monika Neumeier. 20. Dezember. Nein, 21., glaub ich. Kann das sein? Oder so. Nein, aber die ist ja die Orgie, ja, das ist ja Wahnsinn. Jawohl! Nur für den Markus Volker. Nur Markus Volker, ganz klar. Ja, 20. Dezember beim Lindner, richtig. So, das haben wir jetzt geklärt. Und ich mein, Die Achtel. Seid ihr net jetzt am Donnerstag beim Bataschler? Jetzt am 1., ja. Das ist der 1., gell? Ja, genau. Sind wir beim Taschler wieder. Beim Taschler, da bist du narrisch. Ja, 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 sind wir beim Taschler. Gewaltig, gewaltig. Und nein, jetzt im Dezember haben wir ein paar Sachen zum Aufspielen. Sehr gut. Und dann natürlich haben wir unsere Weihnachten. Ja, und jetzt kommt ja, wir haben ja nächsten, warte mal, in 2 Wochen, genau, nächsten Montag noch nicht, dann am 12. Dezember haben wir ja die 150. Bawlatschen. Uh, ja. Heute die 158. Okay. Und dann die 150. und dann, nee, mach ich. Die ist dann in der Klause. Die ist in der Klause. In der Klause, ja. Da haben wir gesagt, der Patrick und ich, wir treffen uns, weil wir ja ohnehin die Fake-Bawlatschen vorbereiten müssen, ja, hast du gesagt, für den Stefanitag und dann vielleicht schon die für den Jänner. Und da werden wir natürlich auch, da kann der Ackerl auch wieder beruhigt sein, weil da kann der Patrick auch wieder was trinken. Ja, ja, ja. Und das werden wir ein bisschen zelebrieren, die 150. Bawlatschen. Wie auch immer, keine Ahnung, ist ja auch nicht, ich mein, 200 Bawlatschen, das hat was, nicht? Die Vicky müsste wieder mal kommen. Ja, hast du ja recht. Die Vicky müsste wieder mal kommen. Die müssen die fragen. Die dann am 18., 17., 18. Dezember irgendein Fleisch, glaub ich, wieder ausliefern, gell? Die werden wieder viel zu tun haben mit dem Fleisch. Ja, ja. Die werden wieder mit dem Fleisch viel. Aber vielleicht am 12. noch nicht so viel. Oder wann, am 12., hast du gesagt? 12. Am 12., ja. Ja, kommt sie vielleicht ausgehen, ja. Die Vicky war wieder mal so richtig erfrischend in der Bawlatschen, ja. Findest du uns nicht erfrischend? Auch, auch, die Vicky mehr. Ja. Verständlicherweise. Ja, vielleicht. Vielleicht kommt der Manfred sogar mal mit, wer weiß. Ja, der Manfred, ja, der im Hintergrund steht, der Speck aus, noch schnell ein Bierle trinken. Ja, ja. Ja, das war eh was, das war eh was. Schau, die Monika, vielleicht kommt's, das tät mich voll freuen. Monika Neumeier, das war leiwand. 20. Dezember beim Lindner Karli. Jawohl. Nein, das war lässig. Ja. Aber ja, nein, das war ja eine Idee. Könnte man die Vicky fragen, ne? Ob sie wieder Lust und Zeit hat. Mitchatten tun sie nicht, weil sie das nicht kennen, glaub ich, beim Entweder sind sie am Fernseher. Ja. Patrick und meine Aschenbecher. Mit Pfeifenaschenbecher, hast du keinen anderen gefunden? Nein, ich weiß nicht, wo die anderen Aschenbecher sind. Die Gartenaschenbecher. Weltklasse. Ich weiß nicht, wo, Weltklasse. wo die sind. Das ist Weltklasse. Diese Tschickerei, gell? Na, wirklich, aber ich mein, das ist halt. Ah, danke schön. Da wird nicht zum Wutzeln, aber ich glaub, die fertigen sie nicht gleich jetzt da. Das ist sehr leid. Mach auf. Arbeitet schon in alle Richtungen. Arbeitet schon in alle Richtungen. Ja, ja. Schon mal die Türen nach draußen geschlossen, da was einfach da Richtung Schlafzimmer und sonstige Räumlichkeiten. Ja, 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 ja. So, oder? Aber Schlafzimmer ist gut, ja. Aber sie sind brav, sie warten beide, bis ich mich eine anrauche. Natürlich. Ja, so wie es sich gehört. Also, ich bin auf die Welt gekommen und hab einen Anstand gehabt. Ja, ja, ja. Und alle drei gleichzeitig muss man auch nicht, weil dann sehen die Zuschauer wieder nichts. Na ja, so weit wollen wir's nicht bringen. Aber ich möchte keine Werbung machen, aber ich habe was sehr Gutes da, das muss ich auch herzeigen. Das hole ich jetzt auch noch. Sag's mir her. Das hilft nämlich wirklich. Also so ein Duftdingsbums. Das ist ja nicht irgendein Duftdingsbums. Lampe Berger oder wie wir sagen, Lampe Berger. Also wie es eigentlich gehört. Mit katalytischem Stein, der wirklich, also auch gegen Essensdüfte und sonstige Gerüche wirkt wirklich. Also es ist kein Schmäh, hilft. Statt dem hab ich, statt dem hab Lüften auch, aber einen Luftwäscher zu Hause. Das geht natürlich auch. Ja, aber ich mein, ich rauch zwar nicht in der Wohnung und so, nur beim Da wird auch nicht geraucht, Küchenfenster aus normalerweise, aber trotzdem, Luftwäscher, der saugt die Luft an, in der Walzen, die dreht sich drin, wird die gewaschen und auf der Seite kommt die saubere wieder aus. Und hier und da kommt es vor, so wie bei dir hier, dass da halt einmal auch geraucht wird. Nichts, da riechst du nichts. Das ist, wir haben das letzte Mal geraucht bei mir, das war im März, haben wir das letzte Mal geraucht, wie du da warst. Das heißt, die nächste Bawlatschen mit Andi Christian können wir eigentlich machen aus Zistersdorf. Da können wir auch rauchen. Und das Internet haut hin. Und das Internet haut, Glasfaser. Natürlich. Glasfaser und? Ja, du hast gesagt, hin und wieder darf geraucht werden. Genau, genau. Es gibt so Ausnahmetage, das ist kein Problem. Sagt nichts gegen das Internet, das haut eh hin jetzt. Nicht verschreien, nicht verschreien, bitte, nicht verschreien. Dann soll ich noch was anmerken. Seit kurzem habe ich Softboxen. Was ist das? Was ist das? Ach so, das Licht. Ach so, das Softbox. Ich hab schon gedacht, Alter, na, Pornodrama kann. Nein, nein. Also, ein Licht, das wir konnten uns sogar vor ein Greenscreen setzen und irgendeinen Hintergrund einblenden, dass wir am Meer, heute ist die Pawlatschen vom Meer. Wenn bei Capri die rote Sonne im Meer versieht. Das war mal Gaudi. Habe die Ehre. Nein, ich weiß nicht. Aber ja, ziehen die Fischer mit ihren Booten aufs Meer hinaus. Da müssen die Bewegungen sind wichtig auch dabei. Großartig. Eine schöne Nummer eigentlich, wirklich eine schöne Nummer. Ja. Schau, Daniela Schlegel. Kommendes Jahr werden wir euch wieder mal heimsuchen, wenn wir dürfen. Du, Daniela, das ist natürlich, ich möcht fast sagen, ein Muss. Weil ja das letzte Mal fiel ja ins Wasser aufgrund von Corona-Erkrankungen. Ich glaub, das war deine dann, gell? Oder was meine? Nein, deine. Die erste war, warte einmal. Oder? Daniela Schlegel, die Schlegels? Nein, das weiß ich gar nicht mehr. Du warst vor mir. Nein, meine war's, meine war's. Vor mir, 3 Wochen vor mir, ja. Und meine kam dann besonders günstig. Na ja, gut, ja. Der Raffi will seine 10 T-Shirts zahlen. Wie soll er das zahlen? Ich glaub, Mastercard, PayPal. Kannst du das an mir überweisen, Raffi? Gibt's den Klausi vielleicht? Verlässlich. Ich glaub, der ist jetzt grad angehauen. Ja, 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 ja. Das kann man vorstellen. Ja, recht hast, Raffi. Nein, das ist eh das Übliche. Ja. Visa und was weiß ich alles und PayPal und Apple Pay und Klarna oder keine Ahnung, was das ist. Ich hab versucht, das einmal irgendwie zu machen. Ich hoff, dass es funktioniert. Wir wissen das erst, wenn die Leute was bestellen und dann was gekriegt haben, und dann werden wir's eh sehen. So wie sich das anspielt. Clockwork Orange, Ugly Gastic, Weltklasse. Du, ja, nein, aber zu Daniela wollte ich jetzt nochmal sagen, na, unbedingt, weil wie gesagt, das ist ja dann aufgrund unserer, also eigentlich meiner Corona-Geschichte dann angesagt worden. Und also unbedingt nächstes Jahr wieder, weil auf eins freu ich mich schon wieder, mit Maxl spielen, ja, ja. Was war das, Weiße Pferde? Ja. Ja, ja, ja. Und ich hab ja quasi auf Flamenco gespielt. Ja, wirklich? Nein, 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 nicht wirklich, ich kann's ja nicht, aber halt, ich hab halt Spaß gehabt. Aber der Uli Bär hat halt das im Blut, gell? Ja, Uli Bär, natürlich, natürlich. Der hat ja das oft genug gespielt mit den Austria 3. Das mit Georg schon früher. Mit Georg schon früher, ja. Der Uli Bär hat zu mir gesagt, so, wie wir so gespielt haben, hat er gesagt: „Du, ich hab eine Nylonsaitengitarre daheim, ja, nur eine“, hat er gesagt. Er hat ja einige Gitarren zu Hause, aber ja, ja, tatsächlich nur eine Nylonsaitengitarre, das ist die für die Weißen Pferde. Wirklich? Ja, sonst hat er gesagt, ich brauch's nicht. Bespannt mit John Pearce. John Pearce, ja, John Pearce, ja. Und wieso kannst du das nur mit Nylon spielen oder sonst? Na ja, nein, die Flamenco-Gitarren sind Nylon. Vom Ton her, vom Klang her, ja. Genau, das müsstest du mir sagen. Ich kenn mich da nämlich genau Nüsse aus. Also das hängt nur zusammen mit der Klangfarbe, Klangstruktur und so. Okay, okay. Ja. Und schon wieder. Bella, Bella Donna, Bella Maria, häng dich auf, ich schneid dich ab morgen früh. Ja, Maria Kringelstein, ja, genau, genau. Klasse. Na, heute ist aber wirklich gut, geht gar nichts weiter eigentlich. Bella, Bella. Es geht so die Zeit dahin, aber eigentlich wirklich, dass du sagst, wir bringen eine Leistung, kann man nicht sagen. Gequatsche, Gequatsche, Gequatsche. Ja, gut, aber man macht ja auch nichts. Die Leute wollen ja unterhalten werden, nicht? Ja. Und man muss ja bedenken, was wir Schweißbraten gefressen haben. Das ist ja nicht wenig. Richtig. Und ich mein, gibt Kontra. Gibt Kontra und schaut rein. 16erbuam.at, der Shop. Bitte, kauft ein paar Leiberl. Ich hab so viel Hoffnung. Den werde ich mir morgen anschauen, den Shop. Bitte schaut. Kauft ein paar Leiberl. Ja, bitte, ja, kauft ein paar. Nein, der Raffi hat für mich schon fünf mitbestellt. Gell, Raffi? Die hol ich mir dann bei dir in der Gala. Jawohl. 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 Fünf für dich, fünf für mich. Erinnert mich fast an die CD-Geschichte beim Selisch. Das ist leider der Insider von uns zwei. Ach so, ja, Jesus, nein, ja. Jesus, nein. Da haben wir CDs gekauft, gell? Wir haben gesagt, wir haben gar keinen CD-Player, aber es hat sich irgendwie ergeben in der Situation. Ach so, ja, ich hab auch keinen CD-Player. Ja, aber wir haben trotzdem CDs gekauft. Ich hab einen, ja. Nein, nicht einmal. Oh ja, im Auto konnte ich auch nicht anspielen, glaub ich, ja. Da hat der Chef mit dem Kölner eine CD aufgenommen. Und der Kölner, und ich hab so ein Mitleid gehabt und hab gesagt, na, dann nehmen wir halt eine CD. Hat er gesagt, ja, auch jeder eine, ne? Zwei. Wie viel haben wir jetzt genommen? Ich glaub, vier, oder? Vier, ja. Ja. Ich so, bist du deppert, ich kann nicht einmal eine anspielen, ich hab keinen CD-Player mehr. Jetzt haben wir jeder zwei CDs gekauft. Geholt wir wieder. War das bei uns auch so gegangen, weißt? War da jeder zwei? Das war's, ja. Bist schon müde, bist schon schlafen? Nein, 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 nein. Kann sein. Kann sein, fantasieren wir die. Das ist ein, warte, ich reiß auf. Steirisch? War ein Wunsch. Ja, ja, was im Glas ist einer, gell? Ja, sicher. Muss ich nicht Löffel nehmen, oder? Ja, sicher. Ja. Jetzt hab ich die Dings nicht da. Wo hab ich denn die Ding? Die Löffel, die hast du da. Nein, meine Taschen. Na, draußen, ne? Soll ich das bringen? Nein, nein, ich hol schon. Patrick, kümmer du dich. Nein, ich muss meine Harmonika auch holen. Brauchst du die steirische dazu, gell? Ja, eben. Ja, ja. Kannst du seiner auch spielen gleich? Kannst du auf meiner aber auch spielen, Patrick. Ach so, ja, dann mach ich das gleich. Ja, ja, ja. Die Löffel. Die sind oben drinnen, oder? Ja, und holt mir trotzdem die Löffel. Weißt, das ist halt, das ist Freundschaft. So. Schau, die Weike, die ist noch am Hakeln. Ja, wo möchten die sein? Ja, ganz oben am Hals, in so einem Seitenfachel. Im offenen Seitenfachel. Da musst du reinfahren mit der Hand. Das ist ein bisschen eng. Das ist ein Geheimfach. Ich glaube, ich muss aufstehen, muss mir's selber holen. Ach so, gut. Nicht im Taschel, nicht im Taschel, sondern am Hals, an der Gitarrentasche direkt. Interessante Frage vom Spaziergang. Dein Notebook, nein, das hat kein Laufwerk mehr, gell? Du kannst kein CD mehr reingeben, gell? Nein. Das hat keins mehr. Das gibt's nimmer, nirgends mehr fast. Ja, gar nicht mehr. Also die CDs wird's sowieso bald nimmer geben. Und auch DVDs, glaube ich, die werden genauso aussterben, weil das Ja, nein, das ist klar. Das ist vorbei. Heutzutage. Danke vielmals, ne, schau. Bitte schön, Herr Kollege. Ein super Fachel, gell? Das ist ein super Fachel. Super Fachel. Hab ich noch nicht entdeckt. Ja, ja, nein, ja, nicht, aber ich hab's dann irgendwann gesehen und gedacht, da könnte eigentlich die Dinge rein. Also du musst da sicher die Riemen irgendwie verstellen, aber gell? Nein, das ist ja eine Stiefel. Ja, passt. Lautstärke, glaube ich, passt auch. Das ist schon leiwand, aber. Ja, den musst du ein bisschen enger Dings machen, ein bisschen lockerer machen. Der ist eh so ein kräftiger Bursch, aber. Nein, ich tu mir immer extra enger machen, weil dann ein bisschen zu viel. Geht schon, passt schon. Ja? Nein, aber die anderen sind super. Die halt frei, die halt frei, die brauchen. Gut, du bist aber Ecken größer wie ich. Ja, schaut das gut aus? Also muss ich ein bisschen umtun. So geht's schon. So. Na komm, ich meine, ich halte die Löffel schon die ganze Zeit. Bist du bereit, ja? Großartig! Jawohl! Bist aber schon gleich mal ein Hausecker als ich. Ach so, ein teures Instrument, ne, für ein Lied. So, Patrick, ich glaub, die wollen alle eine Zugabe. Wollt ihr eine Zugabe, dann haut's einmal eine richtige Orgie an Rote Achtel rein. Darf ich dir die geben? Ich nehm da meine wieder. Ja, ja. Ist der Tod eng. Naja, bitte, du hast schon ein anderes Kreuz wie ich. Ich mein, so ein Riegel bin ich dann auch nicht wie du. Ich will eine andere Harmonika. Ich kann nicht mehr. Dann bist du eh kleiner eigentlich. Du hast ja vielleicht Teelöffel für mich, Teelöffel. Die Harmonika ist klein. Ja, ja, ist kleiner, ja, aber deine Riemen sind halt so lang. Hast du Teelöffel für mich, bitte? Teelöffel hätte ich gern. Jawohl, da, da, da. Was willst du jetzt spielen? Reiß mal. Weil wir schon geredet haben vorher davon, ne? Falsche Tonart. So eben, nicht gar nicht. Was ist das? Pfiff vom Bammer bei der Nacht. Auf geht's vorwärts! Ja, da hab ich's mir alle beim Zaunzug geklärt, beim Zaunzug geklärt, beim Zaunzug geklärt. Da hab ich's mir alle beim Zaunzug geklärt, beim Zaunzug geklärt, ja, bei der Nacht. Jawohl! Und eine Orgie an roten Achteln ist da jetzt einerkommen. Das ist ein Wahnsinn. Danke euch, danke euch. Zugabe, Zugabe, Zugabe. Danke, danke. Ist schon genug, ist schon genug Zugabe, ist schon genug Zugabe. Und jetzt ein Jucharzer-Spaziergang. Juhu! Schau, der Stunntag ist eigentlich auch dabei. Jawohl. Daniel Schlegel, Klausi, der Uri Geller des Wiener Liedes. Das ist alles, allerdings muss ich ehrlich sagen, also selbst wenn der Uri Geller das schafft, dass er einen Holzleffel biegt. Ja. Der Klausi hat schon welche zerschossen beim Spielen. Das sind schon einige, das sind Splitter geflogen. Ja. Na, ich hab schon verbraucht, ja, ein paar hab ich schon verbraucht. Ja. Früher die halten jetzt schon sehr lange. Ja, ja, wenn man nicht mehr so viel spielt. Jetzt schon, ja. Ja, die sind schon. Kann man zeigen, schau her. Das kann man. Warte mal, Kamerakind Klausi. Schau. Warte mal. Da sieht man schon, dass sie schon recht dreckig sind, gell? Und da sieht man da schon die Kerben. Sieht man das, ja? Man kennt kaum, dass es Ahorn ist eigentlich. Angeschliffen. Na, mit denen, die haben schon was hinter sich, ja. Und Ahorn, ich mein, muss man sagen, zum Beispiel meine Gitarre, der Korpus, auch der ist Ahorn. Das ist schon sehr hart eigentlich, ja. Die Decke, ja, die Decke selbst, die Decke ist Fichte. Ja, die Fichte, eigentlich fast alle Instrumente haben eine Fichte. Fichte oder Zeder, ja. Zeder noch, aber meistens hast du eigentlich eine Fichtendecken. Das ist so das, was schwingt eigentlich. Ja. Und der Rest, das, was robust, aber trotzdem einen guten Klang hat, ist sehr oft kein Ahorn. Bei der Gitarre ist es auch. Und das sind Ahorn. Und das war wirklich, da war ich damals beim Barz in der Steiermark, beim Franz. Ja. Und er sagt, erst, ich brauch wieder so Leffel, ein paar, ne? Und der ladet eine Kisten aus am Kucheltisch. 50, 60. Da musst du aussuchen, welche passen. Ich hab gedacht, na, haben wir gleich, ne? Nein, das hat dauert 1,5 Stunden, gell? Zum Zusammensuchen ein paar Paddeln, ja. Was, dass das zusammenpasst. Weil wenn du natürlich, wenn du jetzt zwei Leffel hernimmst, spielst du, alles okay. Ja, ja. Wenn du aber im Vergleich hast, sagst, ach, da ist aber mehr der Unterschied. Nein, die klingen nicht, die klingen schon, die klingen nicht. Und die, nein, die sind gut. Aber wie gesagt, aber ich hab, und wir haben jetzt auch die, wir spielen ja fast nimmer mehr drauf, ne? Aber früher haben wir da schon mehr reingefetzt. Und da sind schon, da sind die Scharpen geflogen und Echt? Ja, Weltklasse. Immer ein Gelächter natürlich dabei und immer ein Gstudel. Aber ja. Ein Gstudel, absolut, ja. Wir gehen mal schnell wohin. Hast du vielleicht was zum Anstecken irgendwo? Was ist denn das? Ganz normal wie deins. Zum Anstecken kann ich dann nur Influenza bitten. Glaub ich. USB-C hab ich jetzt da kein Glied, glaub ich. Ich hab kein Mikrofon. Ahorn hab ich nur als Sirup, ja, ist nicht schlecht. Ah, warte, ich hab sogar was mit. Fast so gut wie in der Schweiz. Bravo, Hetti. Bravo, Hetti, danke schön. Ja, nein, das ist. Der Raffi, ich hab nur eine alte Überweisung. Ja. Also ich weiß wirklich nicht mit dem Shop, ob man jetzt mit einer normalen einfach nur mit Geld überweisen, aber da zahlen, das weiß ich noch gar nicht. Aber wie gesagt, es ist wirklich so, dass es heute online gegangen ist. Es ist heute passiert eigentlich alles, ja, ja, genau. Und ich bin dann gefahren, weil ich ja außer hab müssen. Aber so Kredit, also wie gesagt, Visa und Co. und PayPal. Und American Express, PayPal und Apple Pay. Das weiß ich jetzt auch noch zufällig. Also, ja, wir werden das Learning by Doing, wie wir so oft Genau so ist es, Learning by Doing. Die Daniel Schlag sagt, meine Mama hat dieselbe Tischdecke, hab ich grad festgestellt. Jawohl. Na, Matti Auto Ecke, was? Sind die Löffeln vorabgestimmt oder dann halt auf die eigenen Löffel abgestimmt? Nein, die sind nicht gestimmt in dem Sinn, sondern das ist dann oft einfach die Resonanz von dem Holz, sag ich jetzt einmal. was dann zueinander passt oder net. Also die einen klingen dann halt dumpf, die anderen sehr hell, die anderen sehr leise. Manche liegen net gut in der Hand, es gibt flachere, es gibt stärker gebogene und so weiter. Ja, größere, kleinere. Aber gestimmt sind sie net auf irgendwas. Das ist nicht notwendig. Also das ist wurscht, weil es eher ein Klack ist. Also da kann Es ist kein Trommelfell, das man stimmen muss. Richtig, ja. Die Gitarre ist ja ganz ein Wald. Ja, die Gitarre besteht tatsächlich also aus Ahorn, weil es ist auch Holz, ist auch Ahorn. Die Decke ist aus Fichte eben. Und das Griffbrett allerdings, das ist Ebenholz. Das ist Ebenholz. Es ist ein Tropenholz, ne? Ja. Gibt bei uns nicht wirklich was, was für Instrumentengriffbretter ist schwierig. Vergleichbares eher nicht, sag ich jetzt einmal. Eher nicht, ja. Da muss man auf so ein Tropenholz hingehen. Warum? Weil es sehr hart ist. Und weil natürlich das Griffbrett, da greifst du ja viel und das Holz muss ja wahnsinnig viel aushalten. Und daher ist das ein Ebenholz. Wobei das, also nur die Furnier eigentlich, also nur oben die. Na, Furnier ist gut, also das ist da 6 Millimeter stark, nicht? Ja. Also nicht der Hals, also wirklich nur das Griffbrett. Ja. Wobei man sagen muss, auch das Tropenholz, das im Instrumentenbau Verwendung findet, macht, glaube ich, 0,000 irgendwas Prozent aus von dem Tropenholz, das unnötig geschlägert wird, nämlich. Also da stirbt kein Regenwald. Also. Ja, also ich mein, das ist aber allgemein, glaub ich, im Instrumentenbau. Also, Instrumentenholz überhaupt, im Instrumentenbau, wurscht, ob man da Palisander verwendet jetzt, Mahagoni, Mahagoni und so weiter. Das darf man der Natur entnehmen, ja. Da geht's nicht um das Holz für die Papierindustrie. Ja, stimmt, ja. Das sind ja eigene gewachsene Bäume, die sehr teuer sind natürlich dann und Und vor allem, es geht ja aus einem Baum ein bissel was aus. Ja, ja. Das ist ja das. Aber das sind, also da geht schon was. Also wenn ich jetzt daheim sag, ich hab jetzt zum Beispiel eine Fichten, die scheint mir ein bissel hin zu werden, das heißt, die muss ich jetzt dann einmal umschlagen. Und ich mein, gut, die wird umgeschlagen, also so, dass ich halt nichts anderes zusammenhau dabei und dann wird's zerschnitten und dann wieder Feuerholz draus gemacht. Genau. Aber das war's. Wenn du jetzt zum Beispiel eine Fichten hast, die jetzt wirklich schön gehegt wurde, also sprich, dass keine Äste entstehen und so weiter, also die wirklich gehegt und das ein gerader Baum ist und die wirklich schön gewachsen ist und die da steht im Wald, ja, die kann da 20, 30, 40, 50.000 Euro wert sein. Nur der eine Baum. Ne? Ja, ja. Denk ich mir, Alter, meine Fichten, da steht davor, nicht? Nein, ist aber nicht. Und was ist, nicht? Ich krieg 1,5 Meter Brennholz raus. Nicht? Solche Jahresringen, quasi Harzblasen drinnen. Da kannst nichts machen mit der, da kannst nichts machen. Na, meine Harmonika ist zum Beispiel aus den Ahornkehren geschnitten, das Holz. Nicht? Die Harmonikas gibt's ja aus Nussholz, Ahorn, Zirbe, was man, alles, was man will. Was man will, ja. Wenn du einen alten Birnbaum daheim hast, kannst du sogar zum Harmonikamacher gehen damit und sagst, ich will das Holz für meine Harmonika, macht er das auch eigentlich. Genau. Ja, ja. Ja. Das ist ein Wahnsinn, ja. Aber es ist natürlich bei einem. Auch alles. Aber das ist halt Instrumentenbau, wie ihr gesagt habt, ne? Und das ist halt auch eine ganz andere Geschichte. Also gering, verschwindend, minimal, das kann man nichts. Und das rennt ja so ab, dass da der Instrumentenbauer zum Beispiel jetzt da in den Wald reingeht. Also da sagt der Waldbesitzer, hörst, ich hab einen Baum. Da könnte etwas sein, den müsst ihr den einmal anschauen, nicht? Ja. Und dann kommt er und schaut sich das an und da wird ja auch Testbohrung gemacht und was weiß ich alles Mögliche. Und dann ist es so, weil du kannst ja nicht umschneiden und reinschauen, das geht nicht. Ja? Und der sagt dann ja oder nein und sagt, pass auf, ich kauf ihn. Und sagt und legt jetzt dann hin, sagen wir jetzt einmal 20.000 Euro. Ja, ja. Auch mehr, es kommt immer drauf an. Ja. Aber er legt es hin und kauft den Baum. Und dann wird er geschlägert und dann kann es natürlich sein, dass beim Schlägern zum Beispiel, dass was passiert. Es kann sein, dass er dann doch nicht so gut ist und so. Also es ist schon ein Risiko auch für denjenigen, der dieses Instrument, ob es jetzt der Instrumentenbauer ist oder der, meistens der halt das Holz aussucht, der Holzhändler meistens, der entsprechende, ja, der halt dann das, aber das ist ein Risiko natürlich. Und manche werden wirklich angerufen. Also der Hubert zum Beispiel, das eine vor zwei, drei Jahren, wie das war. Meine zwei Gitarren sind außen die Fichten, ja, die ist gegangen, ja, aber. Hab ich's nicht ganz zugemacht oder nicht zugebracht? Das wird sein. Ja. Das wird sein. Da wird der Wind ein bissel bum, bum, na, da ist wieder der Andi, nicht? Naja, ist blöd, dass er die zumacht, gell, das ist ein Wahnsinn. Aber deppert am Mund, ja, ja. Andi, macht da nichts draus, das hör ich seit 28 Jahren. Aber ja, das Balsaholz-Genau-Spaziergang, gell, find ich. Ja, aber das gehört ja dann getrocknet und, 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 da ist ja ein Wahnsinn, was für aufgespalten, dann einmal, ja, ja. Was das allein für ein Aufwand ist, ne? Der Rudi Kolb fragt, aus was für ein Holz sind die alten Schrammel-Harmonikas? Das ist ganz unterschiedlich. Teilweise aus Fichte, teilweise aus Nussholz, aus Birnbaum hab ich schon was gesehen. Das ist unterschiedlichst, ja. Vor allem ist ja nur außen immer. So eine Schrammelharmonika besteht ja aus mehreren Holzsorten. Die Stimmstöcke sind wieder aus andere. Teilweise sind die Stimmstöcke aus drei, vier verschiedenen Holzarten. Der Klappenboden ist ein anderes Holzart wieder. Da muss man sagen, so viel Einfluss das Holz auf das hat. Es ist natürlich ein Unterschied, ob ich jetzt eine Harmonika baue oder eine Gitarre oder Geigen oder sowas. Ja. Weil da natürlich nochmal, da ist das Holz nochmal viel wichtiger bei einer Gitarre oder bei einem Korpus jetzt. Ne? Weil das kann die Gitarre quasi unbrauchbar machen. Nicht? Und da, wenn wir jetzt gesagt haben, so beim Harmonika, also wenn's nicht getrocknet ist, richtig, wenn's ein falsches, also falsch behandeltes Holz. Aber oder auch nicht schön gleichmäßig gewachsen ist, verzirkt sie sich dann und so weiter, nicht? Ja, das sind die Sachen, aber wenn du jetzt sagst, rein vom Klangkörper her, ist es beim, ich sag jetzt mal, bei der Harmonika hast du ein bisschen mehr Spielraum, weil es nicht so wichtig ist. Ausnahme ist ja die Stimmstöcke vor allem, ja. Ja, da ist natürlich wichtig. Aber ich sag jetzt so wie bei der Gitarre, die Decken, so ein sensibles Holzding gibt's bei der Harmonika nicht. Ja, ja, ja. Das, oder bei einem Klavier. Ne? Aber natürlich, wenn ich jetzt einen Klavierflügel vor mir hab, dann ist es schon wichtig, dass das Holz passt. Wobei da auch der Resonanzboden drinnen wieder, der ist wieder wie bei der Gitarre beim Klavier. Der ist ganz, ganz wichtig. Genau, ja. Auch wie er verleimt wird, weil das ist ja nicht ein Stickel Holz, das geht sich nicht aus von der Größe her. Große, große Kunst. Ja, ja. Große Kunst. Jetzt weiß man, warum dann so ein Flügel von Yamaha 150.000 Euro kostet. Ja, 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 Wahnsinn, gell? Ja. Was hast du für ein Holz an die 16er Buam, fragt der Harry. Ja, warte mal, da hauen wir mal eine, Harry. Ich hab eine Riesenfreud. So eine Freud hab ich. Jawohl. Da aus einem kernigen. Jawohl. Knorrig, knorrig. Aus einem harten Holz, muss man sagen eigentlich, oder? Ja. In der Schweiz sind auch noch die Chläfeli. Chläfeli, die sind mit den Kastagnetten zu vergleichen, haben aber eine andere Form. Ja, was ist, die sind sehr gebogen, glaube ich, gell? Und so, und so richtig, so wie ein Schopfheft eigentlich. So dick eigentlich, ja, wie ein Schopfheft. Und sind die nicht hinten zusammen? Da gibt's in der Schweiz auch unterschiedliche. Welche sind hinten zusammengehängt und welche sind nicht zusammengehängt, ja. Ja. Ja, der Michael Unger sagt, ja, beim Schlagzeug ist das Holz der Kessel auch wichtig. Ganz wichtig, ja. Ganz wichtig, ja. Ganz klar, ganz klar. Das sind sehr wichtige. Halt, Patrick, bevor du eine anrauchst, müssen wir eine spielen. Wir haben ein Wunschlied. Ja, ja, passt schon. Der raucht sich eine an, schau. Warte, aber irgendwas wollte ich da. Schau, der Ackerl, der spielt auch Gitarre. Meine Gitarre, die ich vor kurzem geschenkt bekommen habe, wird brav gespielt. Es wird besser, aber von gut noch weit entfernt. Wer spielt damit, Christoph? Ja, das wollte ich jetzt auch fragen. Das würde mich jetzt interessieren. Ja. Der Nachbar oder? Oder die Nachbarin oder was? Jetzt könnt ich ja Blödsinn sagen, was mein Großvater immer gesagt hat. Wichtig, weißt du, Ackerl, wenn du anfängst zum Gitarrespielen, immer beim Loch unten zupfen. Ja, das ist der Patrick. Du hast den Opa gekannt. Ich weiß, ja. War überhaupt nicht ordinärer Mensch. Genau, das hat er mir nämlich auch gesagt. Hab ich gesagt, der Hans, ne? Hab ich gesagt, Hans, das ist lieb, dass du mir das sagst, aber ich hab grad die Harmonika in der Hand. Weil da hat er mir gezeigt ein bisschen was auf der Harmonika. Ja, ja. Auf der, gell? Ja, ja, auf der, ja, ja, genau. Das ist die GCFB von Patrick, das ist die, ja, genau. Und die war Vorher wollte ich übrigens mitspielen mit Patrick, dann bin ich erst draufgekommen, dass er eine ganz andere Stimmung hat. Das kann gar nicht funktionieren. Ja, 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 das ist so. Ja, ja. Ja, bei einem Instrument wächst der Wert mit der Holzqualität, sagt der Spaziergang. Ja. Gutes Holz für Saiteninstrumente kommt aus der Gegend von Mariazell. Zum Beispiel auch, ja. Du bist ja du daheim. Bin ich geboren. Ja. Bist du her, ja? Da bin ich aufgewachsen in Mariazell. Wie's Holz. Deswegen bin ich auch so ein kerniger Bursch natürlich. Wie das Klangholz wuchst auch du heran. Ja. Ne? Und dann bis ins Weinviertel, also da, so, rund um den Wald, ja. Ja, das ist klar, ja. Der Wein ist gut, ja. Dort, wo's hingehört, dort muss es passen, Holz. Jawohl, Matti hat mal, ja, das stimmt. So, aus einem Rebstock, dann nicht schlecht, ist nicht schlecht. Die 16er Buben sind aus welchem Holz? Aus einem Rebstock. Rebstock, ja, ja. Werden da Instrumente gebaut aus einem Rebholz? Nein, kann man machen. Der Hermann, der Jannik Hermann hat einmal auf Wunsch eine Rebholzharmonika gebaut, aus einem, ja, okay, für den Nachbarn unten, glaub ich. Ja, ja. Nämlich interessant, weil das echt so ein verwurzeltes Holz ist. Wahrscheinlich der Rebstock schon relativ stark. Ja, ja, ja. Ist dann auch verleimt worden auch. Ja, ja, ja. Ja, den musst quasi hindern, dass er arbeitet. Dass er arbeitet, ja. Und die Hette sagt auch was Richtiges. Wichtig ist auch noch, wann das Holz geschnitten, der Baum gefällt wird, ja. Absolut, ja. Und gerade beim Instrumentenbau, da siehst, was da dahinter steckt, weil die schauen also wirklich, wirklich auf die Mondphasen, aber ganz brutal. Ja, also, ganz, alle. Weil den ganzen, weil wie gesagt, da geht's ja um einen Baum, der kostet jetzt da, ja, sagen wir mal, der kostet was. Und wenn er 5000 kostet. Ja, ja, ja. Und jetzt hast du den Baum und sagst, naja, Den muss ich richtig schneiden. Und das 1001, weil du musst ja denken, so wie das der Mond, sagen wir, die Gezeiten, das Meer bewegen kann, ja, nicht? Ja, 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 ja. Ebbe und Flut, wie das Wasser anziehen kann, da das Wasser die Baum auch auf, oder? Ja, ja, ja. Also Instrumentenholz, nehme ich an, ist Neumond geschlägert, weil da ist, kurz vor Neumond meistens, da ist wenig Anzug vom Mond, ja. Okay. Das heißt, das Wasser ist draußen. Das ist übrigens auch das Holz, was dann verwendet wird zum Beispiel für, also nicht von dem Baum, aber zum Beispiel für Zaunpfosten oder sowas, wo es was eingeschlagen, was nicht feucht werden darf. Genau, was stimmt, das kommt dann da rein, es ist trocken, ne? Da ist nichts drinnen. Ein Christbaum, den tust du beim Vollmond schlagen. Bei zunehmendem Mond. Mond, ja. Ich wollt grad sagen, ja, dass der Saft drinnen bleibt, dass das Wasser drinnen ist. Ist da wirklich was dran an dem? Ja, ja, absolut. Gibt schon wissenschaftliche Studien in der Zwischenzeit. Ja, ich hab einen Christbaum daheim, der ist jetzt da 7 Jahre alt. Oder 8 Jahre, jetzt wahrscheinlich, 7 auf jeden Fall. Und der ist blutrot, die Nadeln, verliert keine Nadeln, der liegt bei mir hinten da gestanden und dann einmal, der wird irgendwann Gut, staubtrocken. Staubtrocken, alles, aber da fällt keine Nadel an, nix. Okay. Und das war halt damals von einem Bauern dort ein mondgeschlägerter Baum, ne? Okay. Und das ist beim Instrumentenholz, da schauen sie wirklich drauf, weil da geht's um was. Dann sagst du, das ist mir wurscht, was andere sagen, da schauen wir drauf. Ja. Okay. Also das ist ganz wichtig, und die Heti absolut recht. So, jetzt schon wieder. So, jetzt spielt's einmal was, wirklich, ne? Ja, eben. Genau. Was haben wir für einen Wunsch? Du hast was von einem Wunsch gesagt vorher. Ja, warte mal. Beim Spaziergang fällt der Wunsch ein, er hat sich nämlich gewünscht den Läusl. Ja, Rafi, genau, du schaust einmal und wenn was nicht funktioniert, der Rafi hat vorher geschrieben, er hat kein PayPal. Dann nimmst du halt deine Visa-Karten, Rafi, oder dein American Express, irgendwas wirst du ja haben, ne? Bist du arg? Bist du arg? American Express? Wir auch nicht. Oder Visa, Mastercard, irgendein. Ja, weil der Spaziergang sagt eben, das ist auch wichtig mit Äste und Drehwuchs, ja. Weil ja ein Instrumentenholzbaum, der ist grad gewachsen und der wird ja auch gehegt. Das heißt, da schaut man ja, da werden, wenn schon die ersten Ansätze für Asteln kommen, die werden dann schon weggeschnitten auch. Also, dass möglichst keine Äste sich entwickeln. Und wenn er einen Drehwuchs hat, dann ist er eh nicht mehr für einen Instrumentenbau. Wobei die schönsten Baum sind die trotzdem für den Instrumentenbau, wo nichts weggeschnitten worden ist, die von einfach Die von selber so gewachsen sind. Ja, die sind ja die wirklich wertvoll, mit den Nustern und so weiter. Da arbeitet nichts, da rührt sich nichts. Das ist, ja, interessant, ja. Also, nein, es ist wirklich ein spannendes Thema und absolut, absolut. So, Patrick, greif an. In Läusl. Ich genieße in Läusl und trinke ein Schluckerl Wasser und ein Schluckerl Wein dazu. Ja, ein Schluck Wein. Ich trinke auch ein Schluckerl Wein. Heißt, wenn du vielleicht währenddessen, dann könntest du mir Wasser einschenken, damit zumindest für die Kamera. Sehr, sehr gerne. Nur für die Kamera. Ja, du hast das ja austrunken. Ja, das ist ja ein Glasl, ein ganz ein Glasl Wasser hab ich austrunken. Ja, ja. Danke schön. Ich hab's nicht austrunken. So. Patrick, dir gebe ich auch noch was dazu. Neulich war ich eingeladen bei einer Feier, gemeinsam mit die Gruber und die Meier. Alles war so festlich und so elegant. Die Gäst waren alle im Sunndagsgewand. Im Anzug und Krawatten waren die ganzen Ehegatten, die Damen im Kostümchen, nobel und doch schlicht. Es ist so schad, es ist so schad, es ist so schad, dass des der Läusl heut net sieht. Am Anfang war die Stimmung noch ein bisserl flau, aber dann ist es Essen gekommen, Schweinsbraten. Herrlich. Na und schau, dann waren die Hendl und die Fleischl wurden serviert. Da hat sich keiner mehr geniert. Alles hat sich gestürzt auf die Schnitzel und den Erdäpfelsalat. Na, dass der Läusl net dabei war, ist wirklich schad. Schad. Es ist so schad, es ist so schad, es ist so schad. Allein schon wegen dem guten Erdäpfelsalat. trinkt mer noch e paar Schnapseln zum Verdauen. Und die Achteln rennen so schnell kannst gar net schauen. Und dann werden schon die alten Lieder gesungen. Ja, und das Tanzbein wird geschwungen. Die Meier tanzt Lambada und der Gruber ist kein Fader. Haut sich zu ihr dazu und der Tisch bricht zusammen. Ein Gstudel-Bua. Es ist so schad, es ist so schad, es ist so schad. Weil da fehlt der Loisl halt schon dazu. So ist's dann gegangen bis in die Morgenstunden. Und das hätt der Loisl auch sicher leiwand gefunden. Ja, ja, das eine, das sag ich euch. Dem Loisl seine war die schönste Leich, ja. Es ist so schad, es ist so schad, es ist so schad. Der Loisl ist tot. Text Monika Kury, Komposition Klaus Pfister. Aber mit so viel Gefühl, ja, Patrick und Klaus. Ja. Und auch dein Spiek, deine Schrammelharmonika, wunderschönen Klang. Die tut net weh, gell? Die hat so einen schönen Klang. Daneben sitzt, wirklich traumhaft. Das ist wieder ganz was anderes, gell? Ja. Dieses Gefühl, und das musst du aber auch kennen. Das musst du auch, dass du das, weil wir vorher geredet haben. Ja, 30 Jahre geübt jetzt. 30 Jahre? Ja, aber eigentlich laut, länger, wenn man es genau nimmt. Laut, leise, genau zur richtigen Zeit. Das ist traumhaft, wirklich traumhaft. Danke, es ist schön. Wirklich. Freut mich. Ja, ist nicht schlecht. Herrlich. Du auch natürlich. Wie der Walter Walser sagen, nachher zum Schluss, die Harmonika gespielt hab ich. Ja, ja, ja. Ganz großartig. Du, der Peter Voigt sagt, ja, gesehen, neue Schmattes-Funktion. Tolle Sache. Wie Kreditkarte. Kleiner Tipp, Feld ergänzen für Zahlungsgrund. Okay. Wo gibt's eine Schmattes-Funktion? Schau, 5 Euro vom Spaziergang. Patrick hebt schön Finger. Heb schön Finger, natürlich. Bravo, ich hab gewartet, bis ich sehe, nicht? Du kannst bald einmal den Finger heben, aber bravo, Spaziergang, danke. Danke dir. Danke sehr, zum Wohl. Prost. Du, Peter Voigt, wo findest du das? Neue Schmattes-Funktion. Vielleicht gibt's wieder irgendwas Neues auf YouTube. Wo du nicht über Google zahlen musst, sondern wo du zum Beispiel über Kreditkarten zahlen kannst. Wirklich wahr? Aber es braucht ja jeder ein Google-Konto eigentlich, wenn er da auf YouTube kommentiert. Ja, eben, aber wenn er dort die Zahlungsdings nicht aktiviert hat, vielleicht hat er dann die Möglichkeit, dass er über Kreditkarten zahlt. Neue Schmattes-Funktion, via Kreditkarte. Ja. Feld ergänzen für Zahlungsgrund. Aber das heißt, das müssen wir irgendwo angeben. Das müssen wir machen, ja. Oder ist es auf der Homepage bei uns, meinst du? Weil da wissen die nichts davon. Aber ja, das auch. Ist der Spiek der aus Laxenburg? Natürlich. Natürlich, ja. Der Ernstl. Der Ernstl, ja. Beim Ernstl haben wir auch unsere, na, vorletzte CD. Die dritte CD. Die vorvorletzte. Die vorvorletzte CD aufgenommen. Die mittlere, ja. Hat der ein Studio? Auch, ja. Ja, also eben, und das Leibende war ja, wir haben ja damals das Problem gehabt, wir haben die ersten CDs aufgenommen, die ersten zwei. Und das Problem war natürlich die Technik, alles super, alles leiwand. Ja. Und es ist aber keiner von den Tontechnikern, die haben alle was drauf. Nur was einer nicht gehört hat als Referenz, kann er natürlich nicht wiedergeben. Und die haben alle das Problem gehabt, vor allem mit der Kontragitarre, dass sie dieses Instrument richtig angemischt haben, weil es hat immer gelungen wie eine Gitarre und ein Kontrabass. Kontrabass, ja. Und weil sie es nicht im Gehör gehabt haben. Und natürlich beim Ernstl war es ja so, dass das Studio ist natürlich ausgerichtet für Volksmusik, also für die bodenständige, echte Volksmusik. Der nimmt auf Zithern, Harfen, Geigen, Blasmusik, Blasmusik, also einfach diese gestandene Volksmusik. Und auch Wiener Musik und Zithern und so. Und der hat natürlich auch eine Idee davon gehabt, wie das klingen soll. Und dadurch haben wir bei ihm natürlich eine Weltaufnahme machen können. Also muss ich wirklich sagen. Und ja, aber wie gesagt, in Laxenburg. Ich hab das über Kreditkarte gemacht, sagt Spaziergang. Wirklich wahr. Feld spenden unter den T-Shirts. Unter den T-Shirts kann man Feld, da kann man spenden auch. Peter Falk, das ist aber Weltklasse. Na, ich hab mir's ja noch net angeschaut, ne? Das Hat die, spielt noch die Orgel im Wohnzimmer? Nein, nein, schon lange nicht mehr, ja. Schau, der Christoph Acker, Weltklasse. Patrick spielt so leiwand und Klaus auch. Höre ich immer wieder. Dafür bringt Klaus die Lyrik perfekt. Nur, dass es einmal gesagt wurde. Stimmt. Ja, das ist halt mein Haberer. Stimmt. Ja, das ist natürlich klar. Greif ich sofort aber zum Glas. Der Ackerl ist mein Haberer, das muss man schon sagen. Bravo, Ackerl. Ja, ja, in guten Wein schüttet er mer aus. Wo denn, Patrick? Wo hat er ausgeschüttet? Wo hat er ausgeschüttet? Ja, das gibt ja, das musst zahlen. Ja. Ich hab schon die eine oder andere Pawlatsche gesehen, ja, Patrick? Ja. Du hast noch nie ausgeschüttet? Ich hab noch nie ausgeschüttet. Ich wollte eine Sektflasche entkorken. Und das geht's nicht? Ich mein, das ist ja die Pawlatsche, und hab nicht gerechnet, ja, damit, ich mach kaum die Ummantelung auf vor der Korken. Ui, schau da, der Raffi ist dein Freund wiederum. Andi schifft wieder. Bravo. Was tu ich? Ja, schifft wieder, steht da. Was meinst du? Andi schifft wieder. Raffi, das schreibst du jetzt nochmal, so dass wir's auch verstehen, gell? Du, aber jetzt nochmal kurz. Die Spielharmonika ist wirklich super. Rudi Korbis, ja, der hat ja auch. Zwei Stück sogar. Zwei schon? Na klar, die mit die Bässe und eine ohne Bässe auch. Eh schon lang. Ja, eh schon immer. Also ja, nein, immer, ja. Was heißt mit Bässe? Das ist aber keine Schrammelharmonika. Schrammelharmonika mit 96 Akkordeonbässe drauf. Ah, die Akkordeonbässe, ja, okay. Aber die Peter Falk muss ich jetzt einmal fragen, das Feld Spenden unter den T-Shirts. Aber wo ist T-Shirts unter Feld, auf unserer Homepage? Das muss neu sein seit heute, ich hab's noch nicht gesehen. Also darum, ich kann nicht mitreden noch, ich weiß es nicht. Ich kann jetzt auch nicht reinschauen. Das muss ich mir anschauen. Aber auf jeden Fall, na ja, unter den T-Shirts, auf unserer Homepage, da gibt's zumindest, auf unserer Webseite, da gibt's von PayPal, na, das von PayPal ist das. Was Spenden unter T-Shirts? Ja, das tät mich interessieren. In der Zwischenzeit spielen wir was. Patrick, komm, spielen wir was. Komm rein, so als Vogel oder was. Nein, dass wir ein bisschen ein Ding haben, ne? Schwung reinkommt. Dass ein bisschen eine Stimmung reinkommt. Die Leute gehen schon. Die Leute gehen schon. Weißt du, wie viel haben wir noch Zuschauer? Weil der Ich sehe 42. 42, na ja. Na, jetzt kommt dann von mir nämlich ein Advent. Wir sind jetzt im Advent schon, ja. Eigentlich bist du ja da, dass du Weihnachtslieder Eben, ja. Aber ich komme nicht dazu. Du kommst nicht dazu. Na, weil du kannst nicht ausschießen. Warten alle, warten, jetzt gehen wir. Ja. Nach dem Vogel. Ja, es sind eh keine mehr da. Ja, die gehen. Ja, genau, das haben wir auch mal gespielt, irgendwo so. Viel größer als der Weihnachtsbaum. Bei die Leiberl ist auf der linken Seite ein Spenden-Button. Bei die Leiberl, was heißt bei die Leiberl? Im Shop? Am Shop auf der Homepage? Im Shop der Homepage. Das muss ich mir anschauen. Okay. Das muss ich mir anschauen, danke schön. Dankeschön. Also das, aber wie gesagt, ja, es ist wirklich fast überhastet online gegangen heute, aber ich wollte das wirklich machen, ja, ich war schon am Weg raus. Ja. Und dann hab ich gedacht, na, im Großen und Ganzen wird schon passen. Was, nach dem Motto, scheiß dich nicht an, wir machen das schon. Und hab das einmal online gestellt, aber ich werde mir das anschauen. Aber danke, die Idee finde ich großartig. Wenn sich jetzt wer kein Leiberl kaufen will, kann er spenden. Genau. Ja, super. Du brauchst nichts kaufen. Du kriegst halt kein Leiberl, Hauptsache du hast gespendet. Ja. Zahl einfach. Zahl. Das ist für die heutige Zeit passend. Ja. Nicht? Für Grünwähler leiwand. Du brauchst nichts kaufen, kostet nichts. Kostet nichts. Es gibt keinen Versand, es gibt keinen Aufwand, gar nichts. Genau. Du verbrauchst keine Rohstoffe, nichts. Ja, ja. Zahl einfach. Zahl einfach. Schau, die Andrea sagt auch, im Shop ganz runterscrollen, da kommt man zu dem Spenden-Button. Okay. Die Andrea sagt das, muss ich mir anschauen. Klaus weiß nicht mal, was er in die Seite eingebaut hat. Naja, du. Eh nicht. Ja, das Spenden ist auch beim Shop, so wie auf jeder anderen Seite. Franz M., also doch, das ist quasi auf jeder anderen Seite auch. Ach so, okay. Geh, schaut einmal, seid so lieb, die jetzt im Shop geschaut haben. Geht's auf irgendeine andere, was weiß ich, jetzt auf die Startseite, ist ja wurscht. Und dann fahrt's runter und da muss auch der spenden. Aber das ist doch PayPal. Das ist doch ein PayPal-Spenden-Button. Aber ich schau mir das noch an. Aber sehr leiwand. Peter Voigt, weil immer hilft ja gern. Dankeschön. Ganz großartig. Danke. Ganz großartig. Schluckerl. Echt leiwand. Dafür haben jetzt alle die Bestellnummer 0. Das kann sein. Advent, Advent, ein Lichtlein brennt. Hast du das schon freigegeben, die Bestellung oder was? Dass man bestellen kann? Keine Ahnung, du fragst mich Sachen. Muss man das? Vielleicht, ich weiß es nicht. Ja, ich glaub, du kannst einfach bestellen. Jetzt hab ich ein Problem. Wieso? Ich hab mich am Glas festgeklebt. Was mach ich jetzt? Wir waren ja, der Patrick und ich, wir waren ja die Allerersten. Gell? Wir waren die allerersten Umweltaktivisten ever. Ah, ja, 1994, was haben wir gemacht? Ja, genau. Wir sind bicken geblieben beim Heurigen. Ja, ist auf jeder Seite, Andreas Walter. Du, danke vielmals, aber trotzdem, es ist interessant, weil ich immer glaub, das ist ein reiner Paypal-Button. Dabei kann man. Ja, spannend. Naja, was. Was denn? Ja, nur a Geld, nur a Geld is das Schönste auf der Welt. Wenn man's aa net fressen kann, umso leichter bringt man's an. Händel, Gansel, Anten, Fisch müssen rennen übern Tisch. An Champagner noch dazu und dann Trampus in der Früh. Pink Floyd waren ja am Anfang ihrer Karriere ein Schrammelquartett, das wissen die wenigsten. Nein, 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 ja, das ist geheim. Wenn ich a Geld hab, da bin ich Kaiser, da reiß ich Baam aus, wenn's sein muss Häuser. Doch wenn ich Stier bin und net verdraht, dann sagen die Madel alle, du bist net de Fad. Wenn ich a Geld hab, leben die Wirten, die größten Schnorrer unter die Nierten. Aber wenn ich keins hab, bleib ich daheim bei meinem Weiberl und trau die Damm. Ich glaub, mei Erbtante, die wird 120 Jahr. Ob ich die Erbschaft überleb, is net ganz klar. Sie hat die Tausender im Sack und ich kennt's brauchen. Rennt schon im Schuch und nix zum Tschechern, nix zum Rauchen. Sie lebt bescheiden, unsere Tante Melanie. Und die Verwandtschaft wart schon lang auf die Marie. Es is a Ungerechtigkeit auf derer Welt. Die Tante raucht net, die Tante trinkt net, trinkt net, hat kein Haber, die hat nur Geld. Und das is das, was uns auf derer Welt so fehlt. Jawohl! Ja, genau. So schaut's aus. Bravo. So schaut's aus. So schaut's aus. Weltklasse. Andreas, du bist dran, ne? Und jetzt, ja, jetzt rauch aus, gemütlich. Rauch einmal. Andi, rauch einmal. Du hast sicher noch drei, vier Kommentare vorzulesen und dann. Nein, gar nichts, gar nichts. Ja. Das ist einfach, genau. Genau das hat Klaus übersehen, sagt Spaziergang. Was hab ich schon wieder übersehen? Ja, das mit den Spenden wahrscheinlich, oder? Der Musikraum, das war der Wink mit dem Zaunpfahl. Ja genau, aber da muss ich gleich einblenden, genau, hast recht. Schmattes! Genau. Wer die, wer die, gleich direkt ein Weihnachtslied, oder? Jetzt fangen wir wieder Weihnachtslied. Oder Glocken. Jetzt hätten wir eigentlich gebraucht so einen Adventkranz, gell? Mit dem nix da, nix vorbereitet. Du hast Schweinsbrot hast du. Adventkranz hab ich natürlich einen. Naja, aber da haben wir keinen Platz. Darum glaubst du wieder nicht da. Der ist fast so groß wie der Tisch. Ne? Das ist, schau mal, Peter, der steht in der Speis draußen. Du, der PayPal geht auch ohne Mitgliedschaft. Konto leitet weiter zur einfachen Kreditkarte. Am besten alle gleich ausprobieren. Bravo, Peter Voigt, probiert es einmal alle aus. Hat's einmal einen Hunderter? Alle, jeder. Ach so, ich glaub, das geht nur über PayPal. Na, wieder was dazugelernt. Der Wahnsinn, dank euch. Ihr seid natürlich wirklich a Welt. Dankeschön. Ihr seid Weltklasse. So. Und wie gesagt, wenn's eine haut, sind Schmattes, is leiwand. Und trotzdem, ich jetzt einmal noch ganz kurz nochmal für alle, wer da ist in Wien, schaut's her. Am 3.12., meld's euch an, da ist die Nummer, bei der Dunja, beim Stiebert. Ein intimes Runderl werren mer da machen, auf ganz gemütlich. So. Jetzt aber so. Da ist ein bissel der Schnee. Naja, es schneit ja nicht draußen. Aber das ist, nein, aber eins muss ich jetzt dazu sagen, bevor du es ausspielst, weil ja oft auch ein bissel so, wie soll ich sagen, also ich vernehme mitunter so abwertige, na, wie sagt man? Na, na, das Wasser fällt ein. Abschätzige Bemerkungen, so über diese Klassiker. Ne? Ja, so irgendwie, ja, leise. Ja. Und ich denke mir, na, das sind ja unsere Volkslieder. Absolut. Deswegen, ja, es würde in New Orleans niemandem einfallen, einen alten Blues abschätzig zu erwähnen. Das tät ihnen nicht einfallen. Das sind unsere Lieder und natürlich, ja, es ist. Nimm Love in Vain her. Ja, zum Beispiel. Ja. Von Robert Johnson aus den 20er Jahren, ja. Genau. Also ich genieße wirklich, muss ich sagen, diese wirklich sehr traditionellen alten Wiener Lieder aus der alpenländischen Volksmusik. Absolut. Und ja, das wollte ich sagen. Sehr gut. Und ich fange jetzt an mit Süßer die Glocken, die klingen, weil das gefällt mir persönlich so gut. Und überhaupt auf der Harmonika. In F, Vater. Süßer die Glocken, die klingen. Ja, Gesangstalent werd ich nie werden. Gut, ein Adventlied. Wir sind ja mitten im Advent. Also ja, mitten am Anfang. Am Anfang. Ja, das ist aber der erste. Bald der zweite, ja. Ja, gut. Probieren wir's. Zwei Strophen mit ein bissel Aber leiwand. Und da, das spielst schon länger, gell? Das Lied. Ja, ja, ja. Weil da merkt man schon, dass du schon in der Dynamik ein bisschen, ja, ja, genau, drin, das ist schon Ausdruck und so was, nicht? Ja, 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 ja. Sehr leiwand, taugt mir sehr und ich mein, und die Hocker, ganz wurscht. Ich kann mich erinnern, ich hab als Kind Klavier lernen müssen, also als Kind, müssen nämlich, ja. Müssen, furchtbar. Und dann bei Weihnachten natürlich hab ich spielen müssen, am Heiligen Abend hab ich vorspielen müssen in diesem Klavier. Ja, ja, und das ist mir am Arsch gegangen. Bist du gescheit. Nee, das nicht können und das Ganze. Und dann sind sie gestanden, die Tante Martha, die hab ich geliebt, die Tante Martha. Gott hab sie selig, die war wirklich Gott hab sie selig, ja. Die war super, die war die Tante Martha. Nicht die Tante Melanie, was die Nein, die Tante Martha, die Tante Martha, nein, die war super. Tante Martha hab ich geliebt. Wann wird die gestorben sein? Keine Ahnung, ich war Kind auf jeden Fall. Ja, ja. Aber auf jeden Fall, die war super und ihr Mann, den hab ich nimmer kennengelernt. Der ist vor meiner Zeit gestorben, also bevor ich auf die Welt gekommen bin, gestorben, aber der war der Innungsmeister, der Innungschef von den Schaustellern, net? Im Prater. Okay. Ja, ja, ja. Grad in der Ausstellungsstraße, im Prater, hat's gehabt die Wohnung und so. Weißt du, alles super, so, super schön, ne? Weißt du, so diese Biedermeier, für mich als Kind, ja, ja, diese typisch, alt, ja, ja. Und ich hab mir gedacht, ah, da kannst du mir nix sagen, aber die Tante Martha war leiwand, das ist überhaupt net, du hast die nix was angreifen dürfen. Also die war da super. Und die hat das taugt und die war zu Weihnachten dann immer beim Heiligen Abend bei uns, mit meinen Großeltern auch. Da sind sie gestanden, meine Großeltern, die Tante Martha, meine Eltern, meine Brüder, ja, die waren eine 11, das kannst du dir vorstellen. Die waren eine 11. Im Schlafzimmer, weil dort ist das Klavier gestanden. Also die alle haben sich gefreut auf die Bescherung, ja, ja, klar, ja. Jetzt müssen wir den kleinen bladen Brüdern anhorchen, net? Und so, ich bin da gesessen und hab halt da gespielt. Du, ich hab nur einen Scheißdreck zusammengespielt. Also ich hab das überhaupt net kennen und net wollen und gar net. Und alle waren's brav und dann, schön, der Bub, schön. Und dann, weißt du, wie es halt so ist. Und das war für mich, das war die Hölle. Das war die Hölle. Aber dann bitte hinter mich bringen. Und dann schauen wir, dann hat's halt zwei Dinge gegeben an dem Abend, die mich wirklich motiviert haben. Die Bescherung selber natürlich, ganz klar als Kind, und dann natürlich das Essen. Ja. Und damit hab ich mich irgendwie umgebogen. Aber es war furchtbar. War furchtbar. Ja. Aber heute denk ich mir, wie schön war das eigentlich, net? Ja. Wenn du wirklich zusammenkommst und man sagt, ja, pass auf, aber net so als Vortrag, weißt, net so als, so wie das bei mir damals war, wo man sagt, jetzt kommen wir da ins Schlafzimmer und jetzt der Bub, der kleine Blade muss halt jetzt da ein Lied spielen. So. Na, wie so auf einer Almhütte und alle singen mit, weil jeder kann's ja, ne? Ja, oder einfach, was du sagst, wir sitzen jetzt beieinander, schenken uns ein Glas Wein und warten, bis wir die Bescherung machen oder bis irgend sowas. Oder bis jetzt der Advent oder sonst was. Jetzt sitzen wir zusammen, schneiden uns einen Speck auf oder einen Vanillekipferl oder was auch immer. Und einfach nur, du sagst dann, okay, spiel an. Ja, ja. Und ein paar singen oder singen net und dann singen ein paar andere, dann spielen ein paar andere ein anderes Lied. Also einfach das Zusammenkommen zu musizieren, ich glaub, dass das wirklich sehr wenig geworden ist. Stimmt, ja, leider. Grundsätzlich. Ja, ja, ist ja auch bei uns so, muss ich auch ehrlich sagen, ne? Ja, ja. Also bei uns wird daheim net musiziert, ne? Ich spiel nur, wenn ich Geld krieg. Nein, aber ihr wisst, was ich mein, ne? Das ist einfach. Ja, ja. Und das taugt mir voll. Und stell dir vor, jetzt sitzt zusammen und redst so und Dings und einer sagt, jö, draußen schneit's, ne? Gute Überleitung. Das kann er. Ja. Schauen wir, ob wir einen Schnee kriegen heuer im Weinviertel. Ja, werden wir sehen, ja. Bei uns ist er ja eher selten. Ich hab schon gehabt. Und wann kommt der? Ja. Letztes Mal, wie draußen war, war's bei mir auch schon. Ja, bei mir schon. So, ja. Zucker. Wo liegt denn ein Schnee bei den Pawlatschisten? Das darf mich interessieren, ob irgendwo bei euch ein Schnee liegt. Ist irgendwer so hoch oben? Der Spende entfällt Bord und Verpackung. Wahnsinn. Bravo, Andi, super, egal welcher Hänger, life is life, sagt der Spaziergang. Jawohl. Ja, aber na, alle sind natürlich total. Muss nur kurz einwerfen, Franz M., ja, danke, 37, du hast vollkommen recht. Ja. Der Franz M., dem können wir nichts vormachen. Franz M., nicht nur ein großer Kenner des Wienerliedes, nämlich ein wirklicher Kenner, sondern auch im Jazz und Blues wirklich daheim. Ja, und wie bewandert, ja, ja, eine Koryphäe. Eine Koryphäe. Echte Volkslieder uff der Quetschn sin sowieso super speziell, ja, vollkommen richtig. Weil des hat ja aa vor, ich glaab, der Acker hat des mit Musikantenstadl gebracht, ja. Da hat des wirklich begonnen, die Volksmusik sich zu verkitschen oder zu trennen eigentlich, die Kommerzmusik von der Volksmusik, was dann schließlich zur Volkstümlichen Wobei in den ersten Musikantenstadl, ja, Anfang der 80er Jahre, war reine Volksmusik. War reine Volksmusik. Ja, richtig, ja. Absolut, ja. Das hat sich nachher gewandelt. Das ist dann erst passiert, dass da eigentlich der Schlager mehr reingekommen ist. Ja. Kann mich auch noch erinnern, wie mein Vater damals sich so aufgeregt hat, weil der war so ein richtiger Volksmusikfanatiker. Wie der hat sich dann immer so geärgert: „Ja, die Musikantenstadl kann ich mir auch nicht mehr anschauen. Das, was da spielen, und das ist nicht mehr das“, weil er wollte halt die echte Volksmusik hören, ne? Ja, ja, ja. Aber der Schlager hat natürlich, ist im Vormarsch gewesen und die Leute wollten das alle hören und deswegen haben die das dort auch so gebracht dann, ne? Es wurde kommerzialisiert. Ja, ja, ja. Da gibt's viele, die eben gerade auch durch den Musikantenstadl berühmt worden sind. Absolut. Viele, viele, ja. Ja, absolut, absolut. Aber es ist natürlich, also wir haben uns damals zum Beispiel, ne? Auch? Ja, einige, die haben ja, die Starrgabler ist aber so ein gutes Beispiel von denen, die konnten ja beides. Ja, ja, ja. Ich hab die mehrmals erlebt in der Steiermark auch so. Die sind ja super, ja. Beim Sommeralm-Kirtag oder was, ne, so zusammengestellt, da ist unplugged gespielt worden, zu dritt, aus, fertig, ne? Also, das haben sie bis zum Schluss, das kennen sie heute noch, ne? Ja, ja, absolut. Ja, man hat auch bei der Coldwater Challenge, was da gegeben hat vor ein paar Jahren, da sind sie im Bach unten gestanden, mit Handy aufgenommen und haben gespielt, ne? Ja, ja, ja. Leiwand, weißt du? Gut, wobei jetzt diese Partien, die jetzt in die Volkstümliche gerutscht sind, auch die Ursprungbuam zum Beispiel. Großartige Partie. Du, die spielen 90 Prozent, also zwei Drittel von ihrem Engagement aus bei Festeln. Da spielen die reine Volksmusik. Ja, ja. Und gestandene, also die kennen, und die haben das selber in einem Interview mal schön gesagt, weil er gesagt hat, das ist leider in Österreich so, du musst sagen, entweder bin ich, damals war es ja so, entweder bin ich beim Musikantenstadl oder ich bin beim Buschwanz. Ja, genau. Ja, ja, ja. Beides geht nicht. Beides geht nicht. Das lässt Österreich in ihrer, in beim Busch war halt die echte Volksmusik, und beim Aber dass man natürlich auch beides machen kann. Das haben sie halt, das ist halt in unserem Land leider nicht möglich. Ne? Ja, ja, und es ist halt so, mit dem Wienerlied bist du außen vor, weil da spielst weder dort noch da. Das ist wurscht. Ne? Aber, leider, ja. Aber es ist wirklich so, dass es oft sehr gute Musiker sind. Aber natürlich, der Musikantenstadl hat durch diese Kommerzialisierung einiges dieser Musik nicht zerstört, weil das kann man nicht, sondern einfach verblendet. Ja, ja, sagen wir es so. Ja. Und eben dieses Zusammensitzen und Spielen und steirische oder Zither oder Gitarre und Gesang und was halt da, Geigen und Rockbrett, Harfe und so, wunderschön, Sachen. Wunderschön. Das ist natürlich Welt. Ja, aber es ist halt heutzutage kein, so wie mit dem Wienerlied kennen wir ja, wissen wir ja, wovon wir reden. Na klar, ja, ja. Das ist halt keine Mengengeschichte. Das hast du halt eher noch, ich glaub schon, gell, Patrick, gibst mir recht, im Salzburgerischen, Tirolerischen und so. Ja, da findest du das noch eher, ja. Ja, ja. Niederösterreich auch, aber da. Niederösterreich. Wirklich, ja? Ja, ja. Ja, ja. So, zu Weihnachten hat's dann bei den Steyrers geheißen: Klaus-Peter, schön spielen. Halt die Pappen, Christoph Acker. Hat er dann so gespielt, so. Ja, nein, meine Mutter war ja, wie soll ich sagen, Realistin genug, dass sie sich gedacht hat, er soll's einfach spielen. Und wenn er fertig ist, sagen wir alle „Bravo, danke“ und dann schauen wir weiter. Ne? Ja, ja. Ja, das ist ja. Was gibt's zu Weihnachten in Wien zum Essen? Michael Unger fragt das. Also, das kann ich sofort beantworten bei uns. Also, das seit eh und je über Generationen gibt's am Bochern einen Kabeljau mit einem Mayonnaise-Salat. Ja, kein Karpfen? Nein, immer Kabeljau. Bei uns war es immer der Karpfen mit einem Mayonnaise-Salat. Kabeljau mit Mayonnaise-Salat. Bochner Karpfen mit Mayonnaise-Salat. Und auch heuer wieder. Also. Bei uns, ich weiß gar nicht, wo ich bin einmal, hab ich, glaub ich, gesagt. Die Runde etwas geschrumpft heuer, aber vier Leute, letztes Jahr waren wir noch sechs. Ja, ist furchtbar, ja. Naja, es ist halt, ja. Trotzdem hat die Mama 2 Kilo Fisch bestellt. Bravo. Bravo. Das Lied ist eigentlich, wie soll ich sagen, interessant. Alle singenden Kinderlein kommen und alle Frauen fressen die Pille. Nicht? Also, das ist eigentlich ein Wahnsinn eigentlich. Ja, das ungesund, ungesund. Komme zu Bethlehems Stall, Patrick. Erst kannst du, es ist in Hose entsprungen, weil es hat jetzt da, leider, gell? Weil die Hetti hat das jetzt da gebracht. Also ich hab so Angst, dass ich die schwarze Taste vergesse, aber es hat geklappt. Na klar. Es ist ein Ros entsprungen, das finde ich zum Beispiel persönlich eines der schönsten Weihnachtslieder, das ich zusammenbringe. Es ist ein Ros entsprungen. War zum Lernen, glaub ich. Ja. Aber ich müsst jetzt einmal die Melodie, den Anfang weiß ich. Es ist ein Ros entsprungen. Ich glaub schon, dass das so geht. Aus einer Blüte zart. Ja. Ja, das ist ganz ein altes Lied, ganz ein schönes Lied. Ich finde das eines der schönsten Weihnachtslieder. Ja, ja. Aber mein persönliches, absolut liebstes Weihnachtslied aus dem alpenländischen Volksmusikbereich ist „Jetzt ist der raue Winter da“. Okay, das kenn ich, glaub ich. Genau, das gefällt mir. Ja, ja, ja. Das ist für mich so, ja, das ist also für mich das „Jetzt ist der raue Winter“. So, pass auf. Wo sind denn heut die Schafesbuben? Das ist im Prinzip die Sie kein einzigen find. Und schau, der Spaziergang hat das zum Beispiel. Die haben die schon. Genau, ja. Ja, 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 ja. Das ist auch so. Der Spaziergang hat das schon, die Oberkrainer, die Sendung von Forcher und Franz Bosch. Ja, genau. Das war quasi, ja, das sind quasi so die. Und die Oberkrainer waren ja schon, wer bei der Musikantenstadl aufgekommen ist. Also, ja, ja. Da waren ja die schon weltberühmt. Also, die waren Stargast dort, eigentlich. Die waren Stargast dort. Also schon, die waren ja schon, die sind aber dann schon langsam angetragen, ne? Ja, ja, das ist dann, das durch das eben, weil sich das so gewechselt hat. Da waren ja die Kernbuam dabei. Ja. Also aber der Spaziergang sagt ja zum Beispiel. Hab ich letztens erst die Doku gesehen über die Nockis oder ehemaliges Nockalm-Quintett. Die haben am Anfang nur Oberkrainer gespielt. Die gibt's ja auch seit 40 Jahren oder ja, 45 Jahre jetzt. Ja, ja, und sind dann aber umgegangen auf diese Schlagermelodien und so weiter. Ja, ja. Und der hat auch erzählt, am Anfang waren nur Oberkrainer, nur Oberkrainer, auch im Musikantenstadl. Ja, ja. Und da sind sie dann komplett weg von dem. Weil der Spaziergang gesagt, nicht? Ich hab die Stornis in Gasen heuer live erlebt und da haben sie steirische Volksmusik gebracht. Ja. Ja. Das sind Volksmusikanten, ne? Die haben halt dann auch die Steirer, sind schon lange in Pension, aber in Gasen spielen die sind ja immer noch Bauern. Die sind ja Bauern geblieben. Absolut, ja. Die haben ja Landwirtschaft daheim. Ja. Was haben wir? Die Volksmusik ist voll im Vormarsch. Aber die Jungen, Monika Neumeier, ich glaub auch, das kommt eh immer wieder, das ist ja. Und der Musikraum sagt auch, Volksmusik, volkstümliche Musik, großer Unterschied. Natürlich, ja. Absolut richtig. Klar, klar, klar. Ja, absolut richtig. So, wo bin denn ich da? Schon hinten hoch. Wobei es ja dann interessant ist bei den Oberkrainern, wo zählt man die jetzt, zur Volksmusik oder zur volkstümlichen Musik? Oder ist das eine ganz eigene Musikgattung, wo so eher ich der Vertreter bin und der Meinung bin, dass die Oberkrainermusik ist Oberkrainermusik einfach. Das ist einfach, das ist eine ganz eigene. Heute spiele ich nicht Stille Nacht, weil das spiele ich erst. Nein, das kommt am 24. Das kommt nur am 24. Du, meine Mutter war Wernerin. Das passt eigentlich gut. Ja, genau. Das haben wir eine. Raffi, hast du meine T-Shirt schon bestellt jetzt? Was ist jetzt? 's Ist mir heut noch in Erinnerung, als ob's gestern gewesen wär. 's war a schöner Sonntagsmorgen, da ruft's Mutterl: Gschwind, komm her. Lass dir 's Gsicht und Handl waschen, lass die Buckerl dir frisieren. Heut möcht ich zum ersten Mal dich auf den kahlen Berg nauf führen. Oben hat's mir zeigt die Pracht, hat mich gstreichelt und hat gelacht, hat gsagt: Schau, der Stephansdom und der blaue Donaustrom. Schau, das Häusermeer da drin ist dei Heimatstadt, dein Wien. Bleib schön treu dem schönen Ort. Und ich hab ghalten a mei Wort. Mei Mutterl war a Wernerin, drum hab ich Wern so gern. Sie war's, die mir Leben, mir die Liebe hat gegeben. Zum en einzigen goldenen Wert. Mei Mutterl war a Wernerin, drum hab ich Wern so gern. Sie weiß, wie lang mir die Liebe hat gegeben, zum en einzigen goldenen Wert. Ludwig Gruber. Ludwig Gruber, ja, a schönes Lied. A schönes Lied, ja. Also, aber eins, was zum Beispiel dann oft geheißen ist, das ist ja so, da singt man in Grinzing und ich denk mir, ja, aber es ist halt a schöne Nummer. Es ist ja nicht alles schlecht, ne? Welch Privileg es ist, zwischen zwei so Musikern sitzen zu dürfen und das da so von links und rechts so genießen zu dürfen, ist schon großartig. Wirklich wahr? Ist das so? Ist das ein Genuss? Ja, schon. Ja? Sehr. Ja. Das haben wir zusammen gespielt, schön, weißt du? Sehr, super. Es ist ja nicht immer so. Das war Zufall. Was wolltest du jetzt sagen damit? Das war, normal ist es Arsch, wenn man so spielt. Meistens ist es ja ein Duell, meistens ist es ein Duett. Das ist kein Duett, sondern ein Duell. Da kriegen wir endlich einmal ein Kompliment. Und ich bewirk's auch. Jetzt haben wir grad schön zusammen. Das hat sich grad getroffen. Ja, nein, freut mich, ja, das ist so gut. Wir hören es ja nicht so, nicht? Ja, ja, logischerweise. Das freut mich sehr. Ich hör's immer nur auf Aufnahmen, wenn ich dann her. Ja. Unlängst war auch wieder vom ORF was über den Wiener Zentralfriedhof und über ein Begräbnis. Ja. Der Soundtrack war zur Hälfte von den 16er Buam. Ja, super. Ja, was, wo? Auf ORF 3 gesehen, eine Wiederholung, ja, das über den Zentralfriedhof, aber nicht das, was wir gemacht haben. Ja, nein, auch nicht das vom Uli Bär mit Peter Rapp. Ja. So eine andere Dokumentation, da war die Hälfte der Musik, wo der Loisl ist vorgekommen, Wirklich? Ja, ja, ja. Das Werner Gmiert, aber da spielt das Werner Gmiert, boah, die spielen leiwand. Das war immer Dann bin ich schon langsam und gedacht, okay. Dann wolltest du dich auch keiner brechen. Hast du dich erkannt? Genau. Patrick. 2 Euro. Ah, so viel ist nie im Leben. So viel ist Leben. Nein, so ein Blödsinn. Der ORF Ich hör's Werner Gmiert und wirklich so mit Dings angefangen zu spielen, dieses. Und das ist doch, der spielt das noch so, gell? Ja. Haben wir gedacht, shit, das Kind, sind das die Spieler, schrammeln noch oder was? Dann hör ich die Gitarre und denk, nein, das ist unsere Aufnahme. So blöd ist man dann manchmal. Nein, aber es ist ja so, ich kann mich erinnern, wir haben einmal gehabt, vor Jahren, der Patrick Dann hab ich mich geniert eigentlich von mir. Das ist ja deppert. Aber es hat mir gefallen. Der Patrick sagt, du, ich muss, der Koschwiner Rudi hat mich angerufen, der Quetschi ist ihm ausgefallen, am so und so vielten, also übermorgen oder was, ne? Oft am gleichen Tag auch schon passiert. Oder ja, sagen wir, aber er braucht einen Quetscher, ich spring ein. Nur das weißt, wegen die 16er Buam halt, ne? So, ja, passt. Und ich hab schon wieder vergessen gehabt und geh mit meinem Onkel rein, ne, gehen wir zum Heurigen, ne, und so, dann gehen wir mal dort hin und so. Ja. Und kommen da in 19. oder 18., 19. war das, glaub ich, ne? Neustift war das ganz oben. In Neustift. Dorfschenke, Dorfschenke hat das geheißen, ja. Und gehen dort hin, ne? So. Und ich sehe, da liegt eine Gitarre am Tisch, ja, da ist eine Musik, ne? Das ist eine Kontragitarre. Ja, ja. Und sicher Harmonika. Und so, das ist der Wahnsinn, die schaut aus wie die vom Patrick. Na, war das genau original, das, also, ja, ja, ja. Da, wo er eingesprungen ist, ne? Ja, ja. Und da hab ich mir auch gedacht, Alter, ich bin schon deppert. Also das musst schon zusammenbringen. Ich sag, du, ich kann nicht, weil wir spielen in der Dorfschenke. Ja, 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 ja. Ich geh zum Heurigen, ne? Ich geh so, und ich seh die Harmonika und sag, ja, ist das ja, nicht, das ist die vom Patrick. Nicht die, und ich mein, das war das Skandali damals. Skandali, ja. Und ich mein, ich kenn seine Instrumente besser als jeder andere, ja, außer dem Patrick. No, nein, ne? Weil ich immer damit gespielt hab, also immer im Blick und alles gehabt. Ich sag, das ist ja, das schaut genau aus wie die vom Patrick. Na, sowas. Und auf einmal sehe ich das schon. Ach so, ihr spielt heute da. War aber ein sehr lustiger Abend. Super, ja. Willi Lehner. Willi Lehner hat gesungen, ja. Ja, ja. Ja. Ich hab das auch die meiste angenommen, der Rudi hat ich gemacht. Gell, Willi, wenn du zuschaust. Die Chrissy sagt, schau, schau, schön zusammengespielt, Patrick hat ein ganz anderes Lied gespielt als Klaus. Nein, nein, da gehst du viel zu scharf ins Gericht. Die Kloberlgreiner, ja, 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 die waren auch nicht schlecht. Ja. In Mödling, in ganz en klein Häusl. Is Wirtshaus so goldener Kranz. La, la, la. Wie oft diese Melodie schon verwendet wurde. Ja, ja. Ja, das is das alte Fiakerlied, ja. Reiß aa die Klampfen. Is ja Wahnsinn. Das, pass auf, 11 is schon. Is ja Wahnsinn, die Zeit rennt, 3 Stunden sind wir schon. Viertel 12 is schon gleich. Deppert. Ja, ja. Die Zeit vergeht. Ja, das is halt der Christina. Nein, nein, die Stille Nacht ist meine Lieblingsweihnachtsversion, Edi Peter Ratzenböck. Was? Ja, für Weihnachten kriegst du das von mir, gell? Einmal, was hast du noch für ein Weihnachtslied drauf? Nicht mehr so viel. Hast du das Lacker drauf? Heitschi bum beitschi hab ich, glaub ich, schon. Heitschi bum beitschi, glaub ich, müsste gehen. Ja, das Kinderlein kommet haben wir eh früher, glaub ich, gehabt schon. Und, ja, nein. Sonst bin ich grad dabei, noch wieder zum Einüben, aber so viel hab ich eben noch nicht. Ne? Jetzt schauen wir ohne Fehler. Ja, das ist noch ausbaufähig. Ausbaufähig, aber dann los. Ja. Heitschi bum beitschi, eigentlich ein Lied, das man ja politisch ausgesprochen umstritten ist, also heute. Manche haben schon gesagt, das ist kein Weihnachtslied, wieso spielt man das zu Weihnachten? Ein Weihnachtslied ist eh keins. Es ist ein Schlaflied, ein Schlaflied. Okay, okay. Eigentlich ein Schlaflied, aber wie es in der heutigen Zeit so ist, immer irgendwas, was quasi eine andere Bevölkerungsgruppe, ach so, betrifft. Es war so, wenn wir uns zurückdenken an diese Türkenkriege, nicht, und da war ja die Wiener Gegend ganz stark Ottakring war vernichtet. Beeinträchtigt, ja. Naja, und Weinviertel und so, das war alles, was heißt? Aber heidi, ich peitsch di, bum, bum. Jawohl, bravo. Der Michael Unger, bravo. Bravo. Der Spaziergang ist auch gut. Ma, der Punsch haut eini. Zu viel Zimt. Ja. Das wird sein. Das wäre wie ein Kiewer auch das nächste Mal, sag ich. Ja, so Inspektor, was, in den Punsch muss so viel Zimt drin. Das war der Zimt und der Sternanis. Ja, ja, ja. So, das ist halt das klassische Erlebnis bei einem Planquadrat, ne? Man sagt, steigen Sie mal aus, weil ich aber trinken tu ich nichts mehr. Das sind Papiere, Schere. Hab ich jetzt gewonnen? Ja. Na gut. Pass auf. Übrigens fällt mir grad das Schuhwerk bei dir auf. Das ist sehr gleidsam. Aber Schon, ist ja Trotz Glashans da, gell? Na ja, stimmt, 46. Aber ich hab ja kleinere Füße wie du, wieso sind wir jetzt klein? Sind nicht von mir. Ach so. Schau, all mein Stuff ist dahin. Danke schön, pfiat di gut. Tschüss. Pfiat di gut, all mein Stuff, einmalig. Pfiat di gut, servus. Du, nein, aber mit Heidschnucken, das ist ja so. Da gibt's halt mehrere Theorien dazu, aber also eine davon ist halt die, dieses Heitschi Bombeitschi, das kennen wir vielleicht auch noch von Hatschi Bratschi. Hatschi Bratschi Luftballon. Wollte ich grad sagen, ja. Genau. Ja, das war der Türke, der mit dem Luftballon herumfliegt und Kinder kidnappt, nicht? Entführt hat, ja, entführt, ne? Ja, ja, ja. Und der Heitschi, und das sind angeblich, also da gibt's eben verschiedene Zugänge, kann auch eine Verballhornung sein von diesem damaligen Heerführer oder wie auch immer das war, der irgendwie geheißen hat, ja, was halt dann so verballhornt wie also Hatschi Bratschi oder Heitschi Bombeitschi. Der Heitschi Bombeitschi ist gekommen und hat mein Kind weggenommen und so. Also das sind so die Dinge. Und der, darum, es hat eigentlich nichts mit einem Weihnachtslied zu tun. Ja, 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 ja. Also, nein, nein, aber es war ein Schlaglied. Es fällt irgendwo aber trotzdem unter die Rubrik Weihnachtslieder. Ja, ja, das ist dann später gekommen, weil das dann so adaptiert worden ist. Aber wie gesagt, es ist auch nicht sicher, dass diese Theorie, was ich sag, stimmt, aber es ist eine der Theorien. Ich hab das auch schon gehört, ja. Ja, ja, und dieser, ich sag jetzt mal, dieser Hatschi Bratschi, das hat anders geheißen, es war dieser, was dann Heitschi Bombeitschi gekommen ist, das war ein Heerführer, der hatte folgende Aufgabe. Das war damals übliche Kriegsführung sozusagen, nämlich Christenkinder zu entführen. Okay. Und dann sozusagen sind die gekommen, also in so ein Internat sozusagen, nicht? Also in eine Umerziehungsanstalt, und dort sind sie erzogen worden zu Attentätern, okay, gegen die Christen. Nicht? Also, okay, das war sozusagen, das war so das Ding, ja, das war der Hintergrund. Und das heißt also, wenn der Heitschi Bombeitschi kommt, dann nimmt er das Kind weg, ja, ja, nicht? Und er wird dann zu deinem Feind ausgebildet quasi. Okay. Und das war sozusagen das Erste, wenn du nicht brav bist, dann holt dich der Heitschi Bombeitschi quasi, nicht? Ja, ja, ja. Und es ist ja eben in der letzten Strophe, heißt ja, der Heitschi Bombeitschi ist gekommen und hat der Mutter das Kind weggenommen oder so irgendwie, ne? Also zu mir haben sie aber gesagt, mich holt der Krampus, wenn ich nicht brav bin. Ja, der Krampus auch, aber das war kein Bier, das geht nicht. Aber eben beim Heitschi, und da ist dann halt natürlich wieder zugegangen, wie es in unserer Zeit halt immer so ist, als ob man das nicht unterscheiden kennt. Ich meine, ich wär heute nicht wegen einem Heitschi Bombeitschi, wegen einem Türkenkrieg im 17. Jahrhundert, wär ich heute nicht gegen einen Türken vorgehen, nicht? Aber die Gesellschaft ist halt so aufgebaut, dass sie halt das Problem damit haben und sagt, nein, das ist ja sozusagen, das ist ja ungute Geschichte, nicht? Aber es war halt so, damals, es waren halt die Türken da, was soll man machen, nicht? Ja, ja. Das war eine Belagerung der Türkei, also des damals noch Osmanischen Reiches, und es wurde Krieg geführt gegen die Türken. Und das ist halt heut, und ich denk mir, ja, wo ist das Problem? Ich mein, das ist ein paar hundert Jahre her. Also das kann man ja sagen, nicht? Ja. Weil, hallo. Sicher. Und der Spaziergang schreibt aber eh schon, der alte Text von „Morgen kommt der Weihnachtsmann“ ist auch nicht koscher. Da gibt's auch mit einer wunderbaren Geschichte, was ich geschickt gekriegt hab. Stimmt, ja, ja, nein, das ist ja so, ja. Ist ja so. Schau, die Andrea ist auch dahin. Andrea, pfiat di gut, servus. Die Maggie ist auch dahin. Jetzt spielen wir alle aus. Das sind diese komischen Weihnachtslieder, echt. Ja, aber es ist ganz interessant, aber ich find's auch wirklich ein schönes Lied und es wird irgendwie so ein bisschen so als Ur-Wiener Lied eben gehandelt, weil es ja aus diesem Wiener Becken stammt, wo eben, genau, ja, wo das halt dann war. So. Ich glaub eher, die Leute müssen morgen teilweise arbeiten, Patrick, nicht? Das sind die Weihnachtslieder. Sag einmal, hörst du jetzt da? Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Der Wahnsinn. Wieso, gibst du schon weg wieder? Was, wer muss arbeiten? Ja, ja. Ach so, was ist morgen? Dienstag, ein Wochentag. Ach so, Wochentag. Jesus, nein. Jesus, nein. Patrick hat gesagt, ich bin schuld, also spiel ich nichts mehr. Du hast grad so was Schönes gespielt jetzt gerade. Ja. Du hast gerade den Franz den Maurer Gsell gespielt, gell? Ja, ich bin ein alter Oberkrainer-Fan. Da, schau mal, was dahinter sind, glaub ich, weiß nicht, 15 Platten Oberkrainer. Also, da ist die Trude Mari, da sind so leise und wurscht, was das ist, kannst gar nicht spielen, dass der Patrick nicht kennt. Aus der Oberkrainer Plattensammlung vom Patrick. Alice. Nicht nur Oberkrainer, bei mir gibt's viel. Ich glaub, die ist von mir, kann das sein? Die ist von dir, ja. Das glaub ich auch. Die hab ich von dir. Brian Johnson ist auch von mir. Das sind ein paar von, die Led Zeppelin ist auch von mir. Led Zeppelin ist auch von dir, die, ja. Die ist auch von mir. Die ist von dir, ja. Die Led Zeppelin ist von dir, ja. Jawohl, jawohl. Ich bin ja, wie soll ich sagen, musikalisch breit aufgestellt. Ja, und ich hab keinen Plattenspieler mehr, darum hab ich meine Platten. Das sind ein paar von mir, Leute. Patrick hat einen umso schöneren Plattenspieler vor 2 Jahren, glaube ich, zu Weihnachten. Vor 2 Jahren wären's her, ja, genau. Ja, ja, ja. Ein gemeinsam Geschenk der Familie, ja. Ganz ein tolles Gerät auch, ja. So. Haben wir schon viel gespielt damit. Ja, ja. Aber so, spielt's wieder mal ein Wiener Lied, weil ich bin ja nicht da, dass nur ich spiel, ne? Ich mein, unterhalt's die Leute jetzt einmal, ne? Ne? Weingart am Bisamberg, Rudi Korbes. Ich hab en Weingarten am Bisamberg. Ich bin dort gern, weil mich kein Mensch dort stört. Ich schau den Reben dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab mei heil'ge Ruh in meinem Weingarten am Bisamberg. Ein Fleckerl Erd, das mir allein nicht gehört. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Treferlwein. In meinem Weingarten am Bisamberg, das Fleckerl Erd, das mir allein nicht gehört. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Treferlwein. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Treferlwein. Skyline von Wien, du lebst in mir drin, es kann kommen, wer will, dich macht keiner hin. Du beruhigst mich und du bist mir vertraut. Du bist mächtig und manchmal auch zerbrechlich. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Zwischen Nussberg und Donau am Rande von Wien, da liegt ein ganz ein kleines Dörfel mit kleine Häuserl darin. Und gleich bei der Kirchen ums Eck, da liegt die Buschenschank Daschler versteckt. Gleich neben der Kirchen vom Kahlenberger Dorf, Da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein ist herrlich und so ehrlich. Und Musikanten spielen dort aa. Die alten, echten Wiener Lieder. Vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findt man mich dort immer wieder. Und ich find dort Gemütlichkeit. Jetzt sangen's die Gemütlichkeit. Dort ist noch nix neu und net modernisiert. Vom Essen das Beste findt man dort garantiert. Viel Frohsinn, Amour und viel Glick liegt drin, in der Buschenschank Daschler am Rande von Wien. Klein in der Kirche vom Kahlenberger Dorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein ist herrlich und so ehrlich. Und Musikanten spielen dort aa die alten, echten Wiener Lieder. Vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findt man mich dort immer wieder. Und ich find dort Gemütlichkeit, Gemütlichkeit. Und ich find dort Gemütlichkeit. Schön. A short Sehr schön. Short medley of my compositions. Nicht wahr? Nicht wahr? Harmonika gespielt hab ich. Ja, nein, ich werd's gespielt haben. Was soll ich noch machen? Jetzt soll ich schon einen Shop implementieren. Wir sind jetzt schon über 3 Stunden online. Ja. War das Vogerl am Baum gewünscht? Haben wir das gespielt? Habt ihr das gespielt? Gewünscht war's net, aber wir wollten geredet haben wir davon, ja. Dann haben wir Manni gespielt, aber ja, ja, ja. Ja, ja, wir haben noch geredet davon. Aber wir reden so viel, da ist wurscht. Das ist, ja. Ist der schon wieder leer? Sagt Patrick. Schon wieder leer? Nein, nein. Rolf Rüdiger. Die Bisamberg, die Bisamratte, muss da spazieren gehen, Rolf Rüdiger denken. Und jetzt ist der Zint schon wieder. Der Zint, ja. Der Hendrix, ja. Das wird jetzt für die heurige Adventzeit, wird das der Zimt was. Der Zimt, was? Der Zimt was. Der Zimt was. Ja, ja. Ja, da, mir magst du nicht nachschenken, ich trinke nicht so viel. Ich bin ja kein Lampe. Ich wollte gerade sagen. Also, das ist ja kein Weinviertler. Ja, nein, das ist ja Werner, nicht? Ja, was soll man sagen? Ein Ottakringer! Schau, Moment! Der Rudi Kobi sagt, das ist zwei Käse. Kannst du 16er Blech herstellen, gell? Ja, ja, ja. Ich trinke nichts. Das Medley hab ich wollen, sagt der Rudi Kobi. Und vorher hab ich schon gehört, ich glaube, das war der Musikraum, es Werner Gmiert. Werner Gmiert? Kurzversion, ja. Könnte man schon einreißen. Kurz, ja, können wir machen. Ja? Ja, ja, machen wir. Christina Maat wär ich schon. Ich mein, Rutger Maat kennen wir ja, aber ein Christina Maat von der Maggie Pemberton. Jawohl, Maggie. Das ist was Neues, genau. oder? Christina Maat, jawohl. Einmalig. Da haben wir eine, ich glaub, der Musikraum war das vorher. Ja, dann. Schau, der Alexander Hauser ist da, jawohl. Alexander, servus, grüß dich. Werner Gmiert. Ja, das ist auch so schön. Großartig. Filmmusik, Filmmusik. Filmmusik. Großartig. Johann Schrammel war das. Johann Schrammel, ja. Johann Schrammel. Ein Auszug davon, ja. Ja, ja. Na, Stromsparmodus soll ich einstellen? Die Akku wird leer. Ah, gut. Gleich kommt's, Trommelfell auf die Seiten, grießt also, jawohl. Ja, einmalig. Ihr seid heut wieder in Hochform, sagt der Raffi. Ja. Meint er jetzt uns alle drei oder nur uns zwei? Oder? Ja, Raffi, schreib das ein. Wen meinst du jetzt? Nein, euch natürlich. Raffi, schreib nichts Falsches jetzt. Wen sonst? Die 16er Buam natürlich. Auch in Hochform, natürlich, ganz klar. Jawohl. Alexander Hauser schreibt Daschler Hymne. Die wurde schon gespielt. Hab ich grad gespielt. Die ist grad vorher gespielt, da, glaub ich, bist du nachgekommen erst. Ja, ja, ja. Und der Franz M. bringt's auf den Punkt. Der Wiener Dreivierteltakt. Eins, zwei und vielleicht einmal drei. Ja? Ja. One, two, three, one, two, three and one, two, perhaps three. Schön, sagt die Monika Neumeier, ich danke für den Spaziergang grad eine. Den dritten Mann, den kennen wir nicht. Ist ja ein Zitterstickel, nicht? Also, auch Filmmusik übrigens, ja, ja. Musikraum, so, einer meiner Lieblingslieder, jawohl. Na, Weltklasse. Das gefällt mir sehr. Ja, du, wir werden schon langsam eh zum Schluss hinarbeiten, weil man, es ist ja, wir sind ja alle Mund noch arbeiten. Ja, ne? Genau. Ja, Entschuldige, hätte sein können. Also einen Oberkrainer hätte ich schon gern. Ja. Das ist so ein Wunsch für mich. Also. Aber Entschuldigung. Auch das ist er gewohnt. Ein Wahnsinn, Lautstärke und Umschläge. Andreas, ein Ahornholz am Klausi sein. Du machst dich als Quetscher gar nicht schlecht eigentlich. Ja. Genauso wie ich es gewohnt bin. Genauso wie ich es gewohnt bin. Ein Wahnsinn. Schlag zu. Meistens nicht so, meistens während dem Spielen bei uns, weißt, wenn ich auskomme. Okay. Naja, die müssen morgen auch alle arbeiten. Na schau, der Fritzl Stadtgruß, warte mal. Der Fritzl Stadtgruß, der Klassiker. Gute Nacht euch allen, muss ins Bett, war wieder leiwand. Fritzl, wir wissen alle, ja, dass du erst schlafen gehst, wenn wir aufhören. Also, entspann dich, wir kommen eh schon zum Schluss. Jawohl. Jawohl. Ich probier dieses Oberkrainer-Stückel, was der Patrick gern hören würde. Aber ich glaub, da sind ein paar gescheite Fehler drin, das hab ich nämlich schon lang nicht gespielt. Aber probieren tun wir's. Für das sind wir ja da, nicht? Jawohl. Los geht's. Vollgas. Franz, der Maurergesell, nicht? Jawohl. Mit Text. Ach Gott. Na. Falsch. Noch einmal. Sag einmal, das gibt's ja nicht. Noch einmal. schnell Stickel ist das heute. Du, vor allem, die sind gar nicht so einfach. Nein, eh nicht. Ja, eh nicht. Ja, nein. Vor allem, die sind ja auch geschrieben worden nicht für die Steirische eigentlich. Ach so. Der hat ja Akkordeon gespielt. Akkordeon, und okay. Mit ganzen Ensemble und so, eigentlich, das ist gar nicht, das ist, ja. Nichtsdestotrotz, auch Gitarristen kiefern da manchmal bei der Begleitung. Ja. Und alles, was einfach klingt. Klingt, ja, ja. Ja, du musst halt da ständig, ständig, ständig. Andi, super, da sieht man die Begeisterung fürs Instrument, Spaziergang. Trotzdem. Danke, danke. Schau. Respekt, Andi gibt nicht auf. Ich gebe nicht auf. Er zieht immer durch, Musikraum. Oh, ja. Jawohl. Jawohl. Probieren und immer wieder und von vorne auf. Sind die Harmonikaspieler alle Oberkrainer-Fans, Spaziergang, fragt das. Nein, nein. Alle nicht, aber. Ja, aber die meisten, glaub ich schon. Also ich kenn keinen, der keiner Fan ist. Ich mag zwar Oberkrainer Musik, aber bin nicht so ein großer Fan jetzt davon, muss ich ganz ehrlich sagen. Vor allem die ganzen Bewunderer, aber kein Fan. Ich bin eben, ja, wirklich schöne, ja. Wahnsinn. Ja, ja. Da spielt sich's aber harmonisch an, die sind auf der steirischen dann nachher. Ist nicht der Bajazzo auch von den Ober-, nein, ist nicht von den Ober-. Nein. Aber da spielt sich's ganz schön an oft. Also, die bekannten Nummern sind gar nicht eigentlich so Dings, aber, nein, nein. Aber so gibt's ja Live-Mitschnitte von den Oberkrainers, die 50er, 60er Jahre und 70er Jahre von einem ganzen Konzert und so auf YouTube zu sehen. Und da sind Stickeln dabei, also da, puh. Ja, ja. Also ich bin ein großer Bewunderer der Oberkrainer Musik, bin aber jetzt kein Fan, also ich kann mir's nicht anhorchen auf Dauer, das halt ich nicht aus. Also ich war halt vollkommen fehlbesetzt mit diesen Oberkrainer Treffen zum Beispiel. Aber ich bin ein großer Bewunderer, also die auch vom Gitarristen, vom Leo, also ja, und auch, was der Außeringer gemacht hat. Und das ist, na, Musik, das ist halt ein eigenes Genre. Das ist schon was Tolles, muss ich sagen. Das ist ein eigenes Genre kreiert worden. Aber es sind schon viele Harmonikaspieler, sind natürlich Fans, glaube ich, davon, weil sie einfach, weil du natürlich viel, viel mitkriegst von den Oberkrainern. Auch der Freddy Gradinger zum Beispiel. Wienerlied-Musiker, ja, ja, durch und durch, nicht? Aber der Rudi Bichler zum Beispiel, ne? Vom Hanns Ecker Trio auch. Alexander Hauser, die rauchen, schau skeptisch. Ja, der Michael Unger sagt's, Oberkrainer Gitarrenschlag ist auch was Eigenes, ja. Ja, absolut. Ich bin halt trotzdem, das muss ich schon zugeben, ich bin eher der Fan von den langsamen, gefühlvollen Liedern. Ja. Also so die Polkas und so sind schon Dings, sie sind auch schwerer, gebe ich zu, weil du musst viel schneller greifen. Und nein, ich bin aber von den ganzen Walzer, was der Slavko geschrieben hat, ein großer Fan. Ja, ja, absolut. Also wie gesagt, bin großer Bewunderer. Spielen kann ich's nicht. Also jetzt gitarristisch, wie der Michael Unger sagt, den Gitarrenschlag, das bring ich nie hin, weil da fällt mir die Hand an, da ist noch nicht einmal das Intro gespielt worden. Okay, okay. Fällt mir die Hand an. Und das ist wirklich, ich mein, klar, ist eine Übungssache, ja, also, ja. Man kann's ja schon lernen, aber es ist natürlich, ja, ja, das ist auch, und auch, weil du spielst eigentlich linke Hand auch, Percussion und auch dann die Übergänge, was dann bassläufig mitgespielt werden und synkopiert werden. Ja, aber da war ich ja noch schneller daheim als da, nicht? Ja, ja. Weil das mit der linken Hand, das krieg ich noch eher hin. Aber die rechte, also diesen Rhythmusschlag und diesen und diese Wechsel dann dazwischen, und das feine, ja, und diese wirkliche Percussion mit einbauen, das musst du natürlich drauf haben und das ziehst du einmal durch. Wir haben einmal gespielt, gell, in Gumpoldskirchen. In Gumpoldskirchen war das so ein Trio. Die haben halt dort engagiert, das war ganz lauter Trios, ja. Da haben wir gespielt, ja. Wir zwei mit Horcher Franz am Kontrabass. Ja, du auf der Steirischen und viel auf der Steirischen, ja. Nein, nur Steirisch. Nein, nein, ich hab da Na sicher, das Randali auch gespielt. Wie wir mit Mutterl Wernerin dann auch gespielt. Nein, gar nichts. Wir haben nicht gesungen, das weiß ich noch. Nur instrumental. Nur instrumental. Und ich hab eine Stahlsaitengitarre ausgeborgt, weil ich gar keine gehabt hab. Und ich hab dann nur bis der bei mir die Hand wieder nach einer halben Stunde. Ja, die Glocken. Nein, Alten Jäger hätte ich noch mitgesungen, genau. Den kann ich sogar mitsingen. Ja, passt, gerne. Also, kann ich. Das ist auch super, kann ich. Komm. Sing einfach mit, das ist ja wurscht. In Alten Jäger vom Silbertannenwald. Ja. Fast ein Weihnachtslied. Altes Haus am Waldesrand, ein alter Jäger reichte mir dort seine Hand. Das hab ich auch schon in die Sechsten. Nein, geht noch nicht. Aber hab ich auch schon mal dumm probiert in die Sechsten. Ja, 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 ja. So hast du es aber in F gespielt, gell? Aber weil die Maggie sagt, in Graubünden, in den Sechsten. Ja, ja. Na ja, ja, ja. In Graubünden meinen die es totonsatlich. Genau, das meine ich, ja. Ja. Nein, das kannst du aber in C genauso spielen, in Sechsten. Genau, dann ist es heller, dann ist es höher. Genau, genau, genau. Entschuldige. Da erzählt mir irgendwas von F und was weiß ich. Ja, Fis-Moll, Fis-Moll. Ja. Weltklasse. Keine Ahnung. Da hat der Patrick heute geholfen. Ich weiß nur, G, C, F, B. Das ist alles, was ich weiß. Ja, nein, weil die Maggie gesagt, in Graubünden meinen die es todernst mit dem Lied, ja. Aber schau, absoluter Zuspruch, absoluter Zuspruch von allen. Natürlich. Muss ich sagen, also die zumindest kommentieren. Und Musikraum, so viel zum Thema, ich kann nicht singen. Ja, genau. Spaziergang auch, ganz super. Und nein, oder? Luft nach oben. Viel noch Luft nach oben. Und was mir natürlich auch voll taugt, ist, wer hat sich dazwischen ein paar Mal kommentiert? Ich hab nicht geschissen. Ja. Wer hat sich dazwischen ein paar Mal, unser aller Fritzl Startgas, okay, der sich schon irgendwann einmal angeblich der schlaft noch nicht, schlafen gegangen ist. Ja, ja. Hat schon reingehauen wieder die Adler. Jawohl, Fritzl, wir haben's eh bald. Wir haben's eh bald, halt durch. Hast die Glocken, die mir noch wünschen? Hast du das drauf? Nein. Was die Marianne Wendt gesungen hat, die Glocken der Heimat. Was die Marianne Wendt. Haben wir schon gespielt bei der letzten Bawlatschen, wie du da warst. Ach so, ja, die Glocken der Heimat. Na ja, Glocken. Ich glaub, der redet von der Glocken von der Marianne Mendt. Ja, aber 24 Stunden. Wir reden von Oberkrainer Musik, weißt du? Ein Klassiker auf der steirischen. Die Glocken, die 24 Stunden. Der Patrick sagt vorher, ihm gefallen die Walzer von den Oberkrainern. Ich denk mir, fix nochmal, ich weiß, ich kann ja auch, ich hab ja auch schon seit 10 Minuten die Glocken. Ja, was die Glocken? Du sagst die Glocken, mir fällt Marianne Mendt ein. Ich denk, was meint er denn mit der Glocken? Ja, nein, die hab ich aber schon damals, glaub ich, nimmer gespielt. Warte mal, lass mich kurz probieren. So ein schöner Walzer. Ja, das, nein, aber ich möchte anmerken, der Christoph Ackert ist schon ein bisschen durchgeschaut. Klaus, das dritte Rad am Motorrad unter den Quetscherianern. Ja, das stimmt. Ich mein, es ist ein Quetscher schon, aber zwei Quetscher, es ist halt, ja. Heute ist er umzingelt. Rudi Korbisch schreibt und Speerschen schreibt da oben. Gute Nacht. Rudi. Rudi, pfiat di Gott, servus. Rudi geht schon, glaub ich, schlafen. Wir kommen eh schon langsam zum Schluss halt, ne? Na, probieren wir's, ja. Schauen wir mal. Bitte gerne. jetzt. Ja, das schade, jetzt reden wir über die schönen Walzer. Ja, ja, stimmt, ja. Aber du hast mich jetzt wieder drauf gebracht, das hab ich vergessen. Ein schönes Stück, ja. Ein schönes Stück, Glocken der Heimat, ja, ja. Also, ich glaub, wenn man jetzt was sagen soll, wo ich es gehört hab. Jesus. Ja, klar, ja. Ja, werde ich schon kennen, aber Schande über mich. Nein, gar nicht, überhaupt nicht, überhaupt nicht, aber gar nicht. Wir sind ja unter uns. Aber das ist das Faszinierende am Auswendiglernen, dass du relativ schnell wieder drin bist. Ich glaub, wenn ich das jetzt 10 Minuten probiere und einmal drunter, dann passt das wieder, ja. Ja, das ist nur, brauchst du nur überlegen. Das ist das Klasse am Auswendiglernen, ne? Absolut. Das ist wirklich, wenn du Lieder nicht, oder Weihnachtslieder, du spielst ein Jahr das Lied nicht, weil du kein Weihnachtslied hast, ja, da musst du auch wieder nachdenken. Wie ist das gegangen? Und du kommst aber relativ schnell wieder rein, es geht dann wieder, ja. Definitiv. Also das ist, finde ich, das Schöne am Auswendiglernen. Ja. Ja, und vor allem, du hast das Repertoire bei der Hand, ne? Ja, ja. Jetzt einmal rein vom Praktischen her. Du brauchst nicht immer da. Du sitzt nicht zu Hause, ich muss jetzt nicht, man steht da vor beim Heirigen, sitzt beim Heirigen, spielst und jetzt müssen sie die Noten immer mitzahlen, ne? Wo soll die auch hier? Da ist oft gar kein Platz, gar kein Platz, ne? Der Pater schau, sagt, wie er ist, der geht jetzt eh nicht lesen, ist wurscht, was stehen, ne? Das sind dann solche Noten blau, ne? Ja, aber. Und ja. Aber schau, Franz M., ich steig auch aus. Gute Nacht miteinander, war eine besonders unterhaltsame und interessante Bowlatschen. Bravo, Quetschn Andi. Gute Nacht. Danke, Franz M. Wirklich gut, danke schön. Danke schön. Ja. Der arme Patrick versucht auf seiner Schrammel die Bässe zu spielen und da geht nix. Nein, ich wollte den nämlich unterstützen, weil ich spiel oft mit. Aber es gibt Patrick spielt immer mit hinten, wie wenn er's hätte. Ja. Aber es gibt einen Tipp, den ich da schon Weil wenn ich allein spiele, natürlich gespielt. Quasi auch so Chora Publico, ja, ja, fürs Üben nämlich. Ja. Dass man in erster Linie, weil du sagst, mit auswendig üben, in erster Linie versucht, im Rhythmus zu bleiben. Das heißt, wenn ich mich verspiel, da musst weiterfahren. Da musst weiterfahren und da musst wieder rechts reinkommen. Okay. So eine Übungssache. Ja, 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 aber das ist tausendmal mehr, weil wenn du jetzt da spielst und machst einen Fehler und du spielst aber im Rhythmus weiter und kommst wieder rein, dann fällt den Fehler 90 Prozent gar nicht auf. Ja, ja. Wenn ich natürlich unterbrich, dann fällt sofort. Dann ist natürlich, und für dich auch, weil du nicht mehr drin bist. Wenn du aber im Ding, nimm jetzt her, so wie wir heute, was war das heute, wo wir gespielt haben, den Herrn Wasel, ne? Wer noch nicht draußen im schönen Liebertstal. Im Prinzip, wo er dann gesagt hat, Fis-Moll, ja, ja, der Fall war, nicht? Ja, das ist eine ganz andere Geschichte. Er hat von einem anderen Planeten erzählt, quasi, nicht? Ja, auf ein anderes Stück. Wenn du mal sagst, aber im Prinzip, wir sind drin, wir haben so falsch gespielt. Das war zwar nicht passt. Aber einfach weiter. Aber ja, drei Takte später waren wir wieder drinnen, nicht? Ja, klar, ja. Okay, kenn mich nicht aus, weiß ich jetzt nicht, keine Ahnung, aber da geht's wieder weiter. Ist aber ein guter Input. Ja, und wirklich, das ist, wenn du das übst, weil dann bist du voll drinnen. Und wenn es mich wirklich jetzt da, wenn man hergeht und man horcht sich Musikanten an, nicht nur uns, sondern einige andere, du hörst es oft, wo du sagst, hoppala. Auch Weltmusikanten. Jetzt, na, also alle, also alle. Die größten Stars, die größten Stars. Also alle, ja. Und du merkst, ein Buchbinder, wenn er gesagt hat, nicht, der spielt ein klassisches Konzert, was ist Schubert, Beethoven, was ist, ein Klavierkonzert. Ja, ja. Was glaubst du, was der Fehler macht? Im Jazz, Lionel Hampton, nicht, der hat weitergespielt, oder? Ja, na, wurscht, Dinge. Da hat man gedacht, na, jetzt wird's ein bisschen experimentell, nicht, wenn man dann selber Musik ist. Aber du bleibst im Fluss des Liedes. Ja, ja. Und dann natürlich fällt das nicht, oder fällt es auch dir, nicht so auf, ja. Das war fein, wurscht, ja, ja. Aber das Lied wurde nicht unterbrochen. Ja, ja. Und das ist auch so eine große Geschichte. So in Orchestern, ganze Orchester machen das so. Ja. Das glaubt man oft, weil man es eben nicht mitkriegt. Warum? Und da fällt es aber weniger auf, wenn sich da ein paar Nein, nicht, wenn sich einer, weil das ganze Orchester verspielt. Kann auch passieren, ja. Das ist alles schon. Aber die wissen, wo es wieder, da kommen wir wieder zusammen. Wo du wieder reinkommst, ja, ja. Und du musst quasi im Fluss des Liedes bleiben, dann Du musst im Gedanken, du musst immer weiterbleiben drinnen. Ja, nicht jetzt auf den Fehler dich konzentrieren, sondern weiter, die Melodie rennt ja weiter und die Musik geht weiter. Ja, ja. Und irgendwann weißt, okay, ja, und so lang wartest halt, machst halt quack, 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 ja, rutscht, jetzt bin ich wieder drinnen. Ja, passt. Ist eine Übungssache. Ist eine Übungssache. Ja. Überleg sowieso, was ich, da haben wir gehabt, manchmal schon so Lieder, keine Ahnung, so mit dem Moped Start, irgendwas, wo du viel Text hast oder sowas. Ja, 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 und dann bist du draußen so, okay, jetzt geht's nicht mehr. Jetzt ist eine Unterbrechung, ich kann nicht mehr raus. Wir haben auch schon viermal die gleiche Strophe gesungen. Immer mit ein bisschen Abwandlungen. Das Lied ist durchgezogen worden. Das Lied ist durchgezogen worden. Das Lied ist durchgezogen worden, aber ich habe auf einmal 17 Strophen gemacht. Ja, das kann ich mich erinnern. Ja, du warst live beim Lendnerchor dabei. Ja, ja, ja. Und das meine ich, nicht? Weil dadurch rennt das Lied aber weiter. Nicht? Ja, klar, ja. Und das ist was, und das war eine Übungssache. Also nicht klar so ein Ding, das passiert nicht immer gleich. Oder so wie es war, keine Ahnung, kann mich erinnern, da haben wir mal gespielt und da hat der Helmer, nicht? Gott hab ihn selig, leider schon verstorben. Ja. 5 Johren, 5 Johren, 6 Johren. Lang, länger schon her, länger schon her, glaub ich. Nein, da war ich grad. Nein, sicher schon länger her. Nein, der Helmer ist gestorben, da war ich grad in Lenkbachel. Ah, nein, da war ich bei der Hilde draußen. Daheim, drum weiß ich's noch. Okay. Zu der Zeit. 5, 6, nein, 6 Jahre, 6, 7 Jahre. 6 Jahre. Ja, gut, ja, kann auch sein. Wie auch immer, auf jeden Fall schad drum natürlich. Ja, ja. Und der hat auch Kontragitarre gespielt. Und da haben wir bei der Gabi Schöll gespielt in Grinzing. Und wir spielen und mir reißt a Saite. Ja. Okay. Und dann, ja, was willst du machen? Wir spielen ja grad, ne? Ja, ja. Und wir spielen halt, ne? Das Einzige, was ich dazwischen gemacht hab, ist die Saiten auf die Seiten, die Saiten auf die Seiten gehauen, ja, ja, damit's halt nicht stört im Ding. Aber im Prinzip haben wir weitergespielt. Und der Helmer ist dann hergegangen und gesagt: „Siehst, das war für mich was gewesen, ich hätt aufhören müssen zum Spielen.“ Ja, ja, ja. Und ich hab gesagt: „Naja, es ist a Saite gerissen.“ Improvisieren, ne? Nein, quasi. Gar nicht einmal improvisieren, weitermachen. Ja, aber dir fehlt ja die eine Saite, ne? Die fehlt. Ja. Die fehlt. Was willst du machen? Musst improvisieren, aber auch. Ja, die anderen sind ja noch da. Weil wenn du die brauchst, die Saiten, was tust du dann, ne? Ja, mir ist ein Knopf abgebrochen beim Tastler. Bei der Halbzeit. Ja, wirklich. Das C auch noch dazu und das braucht man F-Dur und in G und immer. Dann hab ich mit dem ganzen Knopf weitergespielt. Durch zu wildes Spielen kannst, das ist ja Aluminiumprofil unten, und kannst das ein bisschen stark bedingt, dann der ist ein bisschen schief gestanden, die haben ihn, ich bin irgendwie offenbar irgendwo einmal angekommen mit den Riemen oder was und haben ihn wieder grad gebogen und da hab ich mir schon gedacht, den Hebel muss ich austauschen. Ja, ja, ja. Nur das ist eine Arbeit von 5, 6 Stunden. Ja, weitergespielt, weitergespielt und dann akkurat irgendwann natürlich nicht. Aber das ist auch übrigens so, wenn man sich auf das gleich konzentriert und sagt, pass auf, ich bleib stur im Lied. Ja, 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 nein, ist gut zu wissen. Weil dann kannst du immer weiterspielen. Wenn du sagst, okay, und gerade wenn du dann nämlich im Ensemble spielst, dann fällt's ja, weil du sagst, hoppala, ich fall ja aus, aber ich bleib im Lied. Ja, ja, ja. Dann fällt's ja noch weniger auf, weil ich eh ein Ensemble hab. Die anderen spielen eh. Ja, und so und so. Und auch für dich selber, weil du sagst, ich sing, ich begleit mich, ich sing jetzt dazu. Ja, ja. Und ich sing und ich verspiel mich, na, aber ich sing ja weiter. Also eher schauen, dass du im Rhythmus bleibst. Ja, wenn du singst, ja. Ja, zum Beispiel. Ja, aber da ist ein gutes Beispiel, weil man ja, beim Singen ist das noch leichter. Da holt's mich ja eh. Ja. Was haben wir da alles? Ja, na schau. Ja, die Maggie sagt auch, ja genau. Steyrermatt, sagt's, Steyrermatt, das stimmt. Als Organist ist so, immer im Takt weiterspielen. Egal was, ja. Nein, das ist eh, also eigentlich eh. In jeder Musik, immer, immer, ja. Der Spaziergang gemeint, weil der Rafi gefragt hat, was das für eine Gitarre ist, ist eigentlich ein Bass. Das ist ein E-Bass, ja. Was der Spaziergang richtig gesagt hat, und gesagt, er hat auch so einen gehabt. Hatte mal einen Fender Jazz Bass, Eis. Leider wurde der entwendet so in den 70er Jahren. Ne? Ich weiß nicht, leider. Ja, nicht, noch nicht. Ich freut damit. Nee. Ja. Gut, Ackerl ist frech, das lassen wir aus. Und einen Hagström kennt drei hat er auch gehabt. Ne, schon leider. Wow, hast du den noch? Oder gehabt? Auch verschwunden, schreibt er. Bei einem Rock-Event bei der Wiener Stadthalle. Na, schlecht. Erst. So, der Musikraum sagt, Horowitz hat mal einen ganzen Teil falsch gespielt und das Publikum gegrinst und weitergespielt, ja. Horowitz, und ist eine Dokumentation, die war auf ORF 3, nämlich 1,5 Stunden lang Horowitz, wie viel der eigentlich falsch gespielt hat und ja, klar. Mir fällt das auf, weil ich mit Horowitz sehr viel beschäftigt hab. Aber großartig, der Künstler, überhaupt, der war überhaupt ein Genie. Ein Verrückter irgendwo. Und der hat für Bach gespielt, ne? Der hat für Bach gespielt. Und vor allem sein Anschlag, wie der gehabt hat, diesen, also dass man am Klavier so wach spielen kann, wie Horowitz spielen hat können. Groß, das hat das Gesamt hat passt einfach. Der hat sich so viel, da waren Gickser und Verspüler und ein Halbton da daneben und da daneben. Wurscht. Echte Größe. Das Gesamte war Wahnsinn. Aber es ist ein gutes Beispiel, weil er hat viel Bach gespielt. Ja. Und jetzt gerade bei Bach, wenn du jetzt sagst, du spielst Mathematik, also Bach oder halt, sag ich jetzt einmal, diese relativ schnelle Barockmusik, ne? Ja, ja. Oder so. Und du spielst und du verspielst dich, ne? Da kannst du nicht aussteigen. Nein, klar, ja, ja, geht nicht. Das Wesentliche ist, du bleibst in der Time. Ja. In der Time. Du bleibst einfach drin und dann schaust du, ja, irgendwo kommst du dann schon wieder rein, ne? Natürlich mit der Übung. Das ist nicht, aber das Wesentliche ist, das Lied zu erhalten, ne? Und das ist schon etwas. Das ist einfach Repetition, Repetition, ja, Repetition und Practice, Practice, Practice. Aber eben die Frage immer, was übt man? Nicht? Ja, und darum sage ich dir, es ist, glaube ich, wirklich, ja, du wirst es auch selber merken, du sagst, verstehe schon, viel leibender, ich hab das geübt, das liedelt sich durch. Wie gesagt, am Anfang oder macht ja nichts draus, macht ja nichts draus, das ist aber auch eine Quetscherkrankheit, die quetschen am Anfang alle. Wurscht, mit wem ich red, nein, jeder Musiker, jeder Musiker. Da haben wir beide aufgehört zum Spielen. Ja, ich hab aufgehört zum Spielen. Ja. Nein, ich find's en super Tipp und den werden wir auch zu Herzen nehmen und das werde ich auch wirklich ausprobieren. Ne? Wie das ist, wenn ich da jetzt einfach weiterspiele, wie wenn nichts war. Ja. Ist einfach so. Das ist so, das ist eine Trainingssache. Ja. Ja. Am Anfang wird's nicht immer gleich funktionieren. Ist ja klar. Und zu zweit ist es natürlich leichter. Viel leichter. Irgendwann hast du dann das Vertrauen ineinander. Das heißt, ich spiel und verspiel mich. Der Patrick spielt aber weiter. Das heißt, warte, ich kann mich sammeln und komm wieder rein. Kommst genau dort wieder rein, wo er grad spielt, aber vom Denken her bleibe ich in diesem Fluss. Ne? Der Fluss wird nicht unterbrochen. Ja, ja. Und das ergibt dann auch die Möglichkeit, weit mehr sich zu spielen, auch mit Rhythmus und mit dem Ganzen, weil du ja die Übung hast, diesen Flow zu halten. Ne? Ja, klar, ja. Und dann ist natürlich, da geht's weiter. So, nun wirklich gute Nacht, danke euch für den schönen Abend. Fritzl Stadtgast probiert schon wieder. Ist das leiwand? Ist das leiwand? Schau, die Heti sagt auch schon gute Nacht. Das Hetterl liegt schon im Bettel. Macht die Augen zu und hört euch noch ein wenig zu. Na, passt, ein wenig zu. Wir kommen eh schon zum Schluss. Ja, ich glaub auch. Ja. Aber schau, der Spaziergang ist ein Wahnsinn. Drei Hagströms, ein Jazz 55er, ein Western und ein E-Gitarre. Und eine Yamaha Classic-Gitarre. Wo sind die Bässe? Wo sind die Bässe? Zwei Quetschen, oder? Wahnsinn. Wo sind die Bässe? Ja, die Chrissy sagt richtig, spielen wir der Heti noch ein Gute-Nacht-Lied. Ja. Dann spielen wir überhaupt ein Gute-Nacht-Lied. Ja. Was machen wir für ein Gute-Nacht-Lied? Wir müssen beide noch eins spielen. Wir und du. Mitternacht ist es, läuten die Glocken. Ja, Mitternacht ist es, ja. Ja, was sollen wir jetzt machen? Soll ich jetzt wannern gehen? Soll ich Liegestütz machen? Nein, der nächste Tag ist angebrochen. Der nächste Tag ist, jetzt schauen wir mal, dass wir austrinken. Ne? Dann haben wir noch einen Schweinsbraten noch. Ja, einen kalten aufs Brot. Das werden wir so noch aufschneiden. Ja, ja, ja. Na, was denn? Wenn er ein bisschen Braufett ist auch da. Ja. Wenn der Patrick glaubt, er kann sich morgen noch gemütlich ein Restel essen reinziehen, dann hat er sich getäuscht, aber sowas, oder das ist sowas von getäuscht. Gerechnet hab ich, dass ich noch zweimal was essen kann mit dem. Gut, gut, das mit zweimal essen ist schon gefallen, wie wir vorher gehabt haben. Jetzt haben wir so noch einen Mitternachtssnack, ja, eine, ja, ja. Ja, ganz klar. Das Flascherl werden wir leeren, ne, dann werden wir schon, ja. Na, dann werden wir noch ein Flascherl öffnen müssen. Die Rolling Stones spielen auch falsch auf der Bühne, sagt der Raffi. Na bitte. Ja. Nicht nur die. Ein letztes Viertel, ja. Nein, es ist ja wirklich so, und weil du sagst Rolling Stones, es ist tatsächlich so, dass gerade bei sehr großen Gruppen, also speziell natürlich jetzt so eben Rolling Stones und ähnliche, hört man sagen, also eigentlich weiß ich schon, ich weiß es wirklich fix aus dem Backstage-Bereich sozusagen, da sitzen bei diesen großen Geschichten, also übrigens nicht nur bei Rolling Stones, auch bei anderen, wo du denkst, die kennen das eigentlich eh, können es auch, aber als Sicherheit, weil du musst dir vorstellen, da rennt so viel Geld. Ja, ja, klar. Da geht's um so viel Geld. Da ist viel Playback auch dabei wahrscheinlich, oder? Wenn U2 wo auftritt, da geht's um so viel Kohle. Ja, ja. Und heutzutage, was dazu kommt, das Wichtigste ist, heute hat ja jeder sowas mit. Ja, ja, was ja vor 30, 40, 50 Jahren nicht war. Ne? Und heute schneidet ja jeder beim Konzert mit. Ne? Also da hast du zum Beispiel die Geschichte bei U2, Alter, bei den Rolling Stones. Beim U2? Wenn die spielen, also es ist scheinbar wirklich so. Ich war ja nicht dabei, hab's nicht gesehen, ich kann's nur wiedergeben, aber aus Quellen, wo ich sag, na, denen trau ich das schon, dass die das richtig gesagt haben, dass da eben zum Beispiel, da sitzt einer im Übertragungswagen hinten mit einer Gitarre, mit der Anlage, mit allem drum und dran, da ist ein Red Bull da stehen und alles Mögliche, nicht? Okay. Und gibt sich das Konzert und spielt den Part, den der Keith Richards spielt. Okay. Und dann ist Studiomusiker sind da. Ja, also Tip-Top-Musiker. Und ein anderer, oder bei manchen macht das sogar schon der Computer, der vergleicht so die zwei Signale. Ja, ja. Und wenn der Keith Richards einen Schas spielt, wie es so schön heißt, Keith Richards hat gute Tage und schlechte. Schlechte Tage, je nachdem, was in seinem Blutkreislauf gerade zirkuliert. Ja, ja. Und dann übernimmt original der andere. Und das, was ich noch besser vorstellen kann, war das jetzt so im U2, die kennen das ja. Nicht? Ja. Aber wie gesagt, da geht's um viel Kohle und das sind Handys, wenn sich der verspielt, wenn was ist, was ja live sein kann. Dann natürlich, ist ja so. Ja, ja, klar. Nur in dieser hochgezüchteten Mainstream-Musikwelt oder Unterhaltungsindustrie geht das nicht. Ja. Da kannst keine sowas eingehen. Sagen die halt, glauben sie halt. Ne? Ja. Und jetzt ist es so, dass sozusagen dieses Live-Konzert schon längst digital gespeichert ist. Ja, ja. Die spielen live. Ja, ja. Die spielen live, also das ist schon, das ist kein Fake, die spielen live. Ja, ja. Aber diese ganze Equipment, und man muss sich ja vorstellen, warum haben die eigentlich, weiß ich nicht, 15 Trucks mit Equipment? Und das meiste davon sind Computer und solche Sachen. Ja, ja. Und wenn da jetzt irgendein Fehler passiert, das wird ja leicht verzögert ausgestrahlt sozusagen ins Ding, übernimmt sofort der Computer und spielt die korrekte Kopie. Richtig, ja. Ja, ja. Das heißt, also es ist jetzt sozusagen kein wirkliches Playback, es ist kein wirklicher Fake, aber es ist für den Fall, dass, springt sozusagen der Computer ein. Ja. Also grenzwertig. Und ich denk mir halt schon, wenn wir spielen, machen wir Fehler oder nicht, je nachdem. Und manchmal sagen sie, heute waren die 16er Buam nicht so gut drauf. Und dann sagen sie wieder, na, heute waren sie. Ja, ja, ja. Das hat mir, da muss ich, das ist Natur. Da muss ich einhaken. Und zwar, ich hab mir die letzte Wetten-dass-Sendung dann in der Wiederholung angeschaut mit Thomas Gottschalk. Da wurde wieder live gespielt. Herbert Grönemeyer hat live gespielt. Ja. Und ich hab mir erst mal gedacht, da waren so viele Fehler, der hat falsch gesungen und sich verspielt auch. Mir hat das überhaupt nicht gefallen. Ja, weil wir es nicht mehr gewöhnt sind, dass bei diesen Shows live gespielt wird. Richtig, ja. Wenn du die alte Shows, Aufzeichnungen anschaust, die 70er, 80er Jahre noch. Da ist live gewesen. Die sind alle so, weil ja jeder live gespielt hat und da sind Fehler einfach, das ist einfach so. Aber da muss ich jetzt zum Beispiel ansprechen, wenn du jetzt anschaust, zum Beispiel die Starnacht am Wörthersee oder was. Alles Playback. Alles Playback, alles Playback nämlich. Bis auf ein paar Künstler, die legen wirklich Wert drauf, dass sie dort live singen. Genau. Und die gibt's. Und da gehört der Gabalier dazu und da gehört die Fischer dazu, die Helene Fischer. Die singt live. Die singen live, der Gabalier. Alle anderen. Udo Jürgens war so ein Beispiel. Ein ganz extrem schlechtes Playback. Nein, nein. Udo Jürgens hat immer live gespielt. Nein, der Udo Jürgens, naja, der hat aber auch ein schlechtes Playback, hab ich auch schon gesehen von ihm. Wer es nicht wollen hat, nämlich. Ne? Das kann sein, ja. Das musst du auch kennen. Das musst du nämlich kennen. Der schlechteste Playback-Sänger von allen ist in meinen Augen der DJ Ötzi. Der kann überhaupt nicht Playback singen. Also das ist eine Katastrophe, wenn du das anschaust. Ja. Da passt nicht einmal annähernd. Dann sollte das halt live machen. Ja. Aber ich kenne das auch nicht. Ich muss ehrlich sagen, wir haben die paar Mal, wo wir beim ORF was gehabt haben, nur dazu, mir sind wir immer angefragt worden. Ich war in Weingarten am Bisamberg. Ich weiß nicht das Solo, was ich gespielt hab damals bei der Aufnahme. Ja, ja. Das müssen sie mir noch 20 Mal anhören. Und also es war jedes Mal, also die paar Mal, so oft weiß ich nicht, aber beim ORF, und die wollten immer dann in der Lied und gesagt, nein, wir können es nur live machen. Nur live machen, oder gar nicht, ja. Und die haben sich aber auch dann bemüht und gesagt, ja, passt, dann nehmen wir halt auf. Ja, genau. Also, das dauert halt länger und kostet mehr. Für einer, ja, das ist wurscht, aber ich kann gar nicht live. Also ich kann, ich verstehe schon, bei so einer Sendung wie die Starnacht oder was, wo, weiß ich nicht, 20 Gruppen auftreten, wird das wahrscheinlich gar nicht funktionieren. Ja, das geht, da ist ja früher auch gegangen. Musikantenstadl war live am Anfang. War immer live. Das ist aber schon ewig her. In die 80er Jahre, die ersten fünf, sechs. In die 80er Jahre. Das ist 40 Jahre her. Nein, ich meine ja, aber die ersten fünf, sechs Jahre, da haben die Gruppen der Reihe nach gespielt, da sind die Mikrofone gestanden, da waren 40 Mikrofone. Ja, aber wie ist das heute? Du musst ja heute, normalerweise, wenn du heute ein Konzert gibst, machst du ja dann einmal einen, ja, ein Konzert, einen Soundcheck. Einen Soundcheck, das macht man am Tag vorher. Am Tag vorher ist das Ganze durchgespielt worden schon. Und wenn dann aber 20 Gruppen spielen und die spielen alle irgendwo an, wie soll das live dann? Nein, das war damals noch nicht so. Oh ja, die haben schon gespielt, der eine hat dort gespielt und dort, da waren überall die Mikrofone aufgestellt. Okay. Und die haben am Tag vorher, die Liebste Weiß macht das bis heute so. Ja, genau. Am Tag vorher gibt's den Durchlauf, also das ist komplette Sendung durch, mit Publikum und mit allem. Okay. Dass das alles funktioniert. Ne? Okay. Die spielen ja auch live, die spielen ja wirklich live. Ja, ja, in verschiedenen Räumen oft auch und so. Also es geht. Also es geht, ist ja früher auch gegangen. Ne? Das, ja. Nein, ja, es war natürlich, man hat früher auch den Zugang gehabt. Ne? Ja. Das heißt, man hat einfach auch das Material gehabt. Man hat die Mikrofone, ja, das heißt, gehabt, die Kabel. Das war einfach gängig. Heute ist es ja so, die haben gar nicht den Platz dafür, die Studio ist gar nicht mehr ausgerichtet. Stimmt, ja, ja. Und ja, nein, das ist, aber es ist ja eigentlich, ich würde jetzt gar nicht. Die Musiker stehen dann mit dem Keyboard und mit dem Bass und mit der E-Gitarre. Ja, da geht weder ein Kabel weg noch sonst irgendwas, die lachen halt und dann wird man spielen da. Und dann E-Gitarren-Solo auf einer Akustikgitarre und so. Das finde ich dann so lächerlich oft. Nein, das ist schon teilweise natürlich. Nein, ist wirklich, ja, aber könnte man besser machen. Ja, aber es ist auch andererseits, ich sage immer, nie schwarz und weiß. Man muss sich das immer anschauen. Aber ich für meinen Teil habe immer gesagt, nein, ich will's nicht, ich kann's nicht, ich kann nicht Playback spielen, ich kann's nicht. Ja, ja. Ich hab das nicht geübt, ich trainiere das nicht, ich kann das nicht, ich will's auch nicht lernen. Und ich will's auch nicht spielen. Ich halte es trotz allem als, ich sag's jetzt mal so hart mit den Begrifflichkeiten, ich halte Playback, Vollplayback jetzt, ja. Ich halte es für einen Beschiss. Beschiss. Ja, das kann ja jeder machen. Nein, es ist nicht nur das, sondern es ist einfach Beschiss. Ich gaukle was vor. Ne, gut, das ist, ich find's nicht richtig einfach. Aber unabhängig davon ist Wenn ich jetzt ein Lied auswendig lerne und ich hab das intus und da stell ich mich mit der Harmonika ein und lalala, so wie die Melissa Naschenweng oder sonst irgendwas, kann mir keiner erzählen. Die ist sicher sehr gut auf der Harmonika, brauchen wir nicht reden, weil die hat auch schon als Dirndl angefangen zu spielen. Aber da ist doch nichts mehr live, was die spielt, nicht? Wenn du das irgendwo siehst im Fernsehen, das ist alles Playback. Ja. Wobei der Michael Unger sagt, auch Franz Bosch musste schon live im TV ein Stück abreißen, weil sie so falsch gespielt haben. Ja, ja, und das ist schon passiert. Es ist halt, das sind, ja, ich mein, gut, der Franz Bosch, erstens, er ist ja, was ja die wenige wissen, er ist ja ein Jazz-Posaunist. Das ist eigentlich ein Jazzer. Ja. Ja. Und also einfach ein Live-Musikant durch und durch. Und Flügelhorn, ja, Flügelhorn und das gibt's schon, ja, das gibt's schon, dass du dann sagst, jetzt, nein, warte, das geht nicht, machen wir's nochmal, dann ist's gescheiter. Ja. Aber das ist halt live, das ist echt live. Und ich find's nicht so schad, ich find's nicht so tragisch, wenn man das so macht. Aber es ist halt diese Perfektion der Gesellschaft, diese Pseudoperfektion, das hat sich halt dann irgendwo in eine kranke Ebene gehoben. Was willst du machen? Ja? Ja. Genau. Was ist schon schwarz oder weiß, wenn man blau sein kann? Weisheit des Tages. Bravo, Christoph. Ja, bravo. Jawohl. Bravo, Christoph. So, und jetzt der Herr Wirt? Ja, Herr Wirt, der Vorschlag. Na klar. Ja. Nachdem die Chrissy schon urgiert, die Chrissy! Die Chrissy ist heut schon auf Bass. Warum denn? Wir sind ja schon April. Die Weisheit nimmt mir zu Herzen. Die Chrissy ist schon auf Bass, eigentlich schon auf Stream. Aber, Chrissy, entspann dich, entspann dich, wir sind gleich fertig. Ja, der Franz Bosch ist ein sehr guter Musiker, absolut. Ja, absolut. Ein Vollblutmusiker, ja, definitiv. Moderator ist er nicht so ein guter, muss ich auch dazu sagen. Nein, das ist ein ganz eigener Typ. Im Prinzip ist er ein Zonko-Typ. Den Franz Bosch haben sie den steirischen Harmonikawettbewerb die letzten 2 Jahre moderieren lassen. Das war eine Katastrophe. Ja, nein, das war eine, der hat nix, der hat alles runterlesen müssen, also das war so schlimm zum Zuschauen. Er ist ein toller Musikant, aber mittlerweile moderiert er das eh nicht mehr, jetzt sitzt er wieder in der Jury, was gut ist, aber als Moderator von der Aber die liebste Weise moderiert er nicht, aber den moderiert er, ja, aber es ist halt nicht seins eigentlich. Nein, aber es ist halt, meine liebste Weise ist halt seine Art, ne? Ja. Aber natürlich Moderator ist er. Ja, ja. Und, aber er ist ein recht ein lustiger Geselle. Ein ganz ein klasser Kerl. Ja. 4:13. Der Klausi war leider den Franz Bosch vor zig, zig, zig Jahren kennengelernt. Ich hab gewusst, dass der raucht, nicht? Der Spiergeisel, und ich hab gesagt, der Bierlokomotiv. Nein, also eine echt launige Geschichte. Ja. Der geht ja während der liebsten Weise aus immer, oder? Ja, ja, ja. Aber dieser Spiergernstl und ich immer, der Ernstl war ja öfters in der liebsten Weise mit den verschiedenen Partien, ne? Da sind wir draus gegangen, warte, 30 Sekunden haben wir noch. Wenn wir mit Bosch Franzl die Innviertler, die ganze Partie beim Philharmonikerball, wo wir immer spielen. Werden wir nächstes Jahr wieder sehen. Werden wir wieder sehen. Und da haben wir dann immer, weil man ja, da spielen ja ein paar Gruppen, das heißt, wir haben oft eine gemeinsame Zeit. Und also das war schon immer recht lustig. Also wir haben uns schon. Ja, ja, ja. Ja. Also es ist schon eine Gaudi. Ja. Und ja, Herr Wirt, schade, was? Schade, was? Bis nächste Woche. Also, ja. Nein, jetzt wirklich, ich glaub, es ist eine gute Sache. 12:15, 12:15, würdige Zeit. Ja, würdig. Der Schweinsbraten, den werden wir uns jetzt einmal gemütlich noch reinziehen. Natürlich. Ein Achtel werden wir noch trinken. Na, ein Achtel werden wir schon noch trinken, glaub ich, gell? Und wir verabschieden uns. Oder fangst du an? Nein, wir fangen an und dann machst du noch eins zum Abschluss. Mach ich noch eins zum Abschluss? Na sicher. Ui. Du überlegst dir dabei. Warte mal, jetzt fangt einmal an. Du überlegst dir dabei. Ich überleg mir dabei was. Natürlich, geht schon. Gehen wir. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat mich gefreut. Aber für heut ist es das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Wir haben heut gesungen, haben viel gelacht, den Abend miteinanner verbracht. Es is aa gewant worn bei manchen Lied. Wir haben was getrunken und haben was gegessen, den Alltag miteinander vergessen, doch sind wir ehrlich, wir werden schon langsam mied. Herr Wirt, ein Vorschlag: Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war echt schön. Es hat uns gefreut. Aber für heut singen wir das allerletzte Liedl, weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Und wie ich bei meinem letzten Viertel sitz, da denk ich an meine blöden Witze und an die schönen Wiener Lieder und an die Gemütlichkeit. Wir haben gebascht und gesungen viel, nur gegen End wird's langsam still. Und so hat auch jede Stimmung ihre Zeit. Und wie ich bei meinem letzten Viertel sitz, denk ich an meine blöden Witz, an die schönen Wiener Lieder und an die Gemütlichkeit. Wir haben gebascht und gesungen viel, nur gegen End wird's langsam still. Und so hat auch jede Stimmung ihre Zeit. Herr Wirt, ein Vorschlag: Ein allerletztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut ist das das allerletzte Liedl. Jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Ein perfektes Playback jetzt. Das muss ich mir dann anschauen. Perfekt würde ich nicht sagen, aber also, ich danke vielmals und jetzt auch von dir noch eine schöne Folge. Na bitte. Pfiat eich. Pfiat eich, gut. Würdig, schön, dass du dabei warst. Gute Nacht. Bis nächste Woche. Danke, Andreas Festiner. Großartig. Weltklasse. Andi, danke. Dankeschön. Dankeschön, Patrick, für deine wunderbare Gastfreundschaft, die wir jetzt noch bis zum Äußersten ausreizen werden und die ganz klar. Das ist zu befürchten gewesen, aber ich mach's ja gern. Was ist, was ist? Ja, das ist was das. Gastfreund, er sagt was geschieht, Gastfreund. Ist ja wurscht, ne? Auf jeden Fall schaut alle im Shop. Ja, super. Den haben wir wirklich Webshop 16er Buam. Hoffentlich hat sie. Und abonniert. Morgen auch reinschauen. Unbedingt. Und abonniert natürlich den Quetschn Andi. Findet ihr auf YouTube. Ich hab's in der Videobeschreibung, sind beide Kanäle drinnen. Genau. Na, was heißt, ja, genau. Na, was, entweder wird abonniert oder nicht, ne? Quetschn-Andi und Andreas Christina. Beide Kanäle. Wer fürs Motorradfahren was über hat. Nein, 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 das muss ich sagen, nicht nur Motorradfahren, sondern da geht's ja, da fahren sie durch die Weltgeschichte in Österreich. Auch, also da, auch und Südtirol und Co. Also, Slowenien, also das Italien, sind ja, das sind ja super Reiseberichte. Schaut's rein. Schaut's einfach rein. Punkt, aus, was passt. Schaut's rein. Danke, Andi, dass du da warst. Leiwand, hat uns wirklich getaugt. Hat mich gefreut wieder einmal. Kurze Frage, war es das letzte Mal? Nein. Nein, auf keinen Fall. Jawohl. So schaut's aus. Macht es gut, pfiat euch gut. Pfiat euch.